Erstes Abenteuer von Das Nibelungenlied Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Das Nibelungenlied Übersetzt von Karl-Josef Simrock Erstes Abenteuer Wie Krimhilden träumte. Viel Wunderdinge melden die Mähren alter Zeit Von preiswerten Helden, von großer Kühnheit Von Freud und Festlichkeiten, von Weinen und von Klagen Von kühner Reckenstreiten mögt ihr nun Wunder hören sagen. Es wuchs in Burgunden solch edel Mägdelein, daß in allen Landen nichts Schöneres mochte sein. Krimhild war sie geheißen und ward ein schönes Weib, um die viel Degen mußten, verlieren, Leben und Leib. Die minnigliche Lieben brachte keinem Scham, um die viel Recken warben, niemand war ihr Gram. Schön war ohne Maßen, die edle Maid zu schauen, der Jungfrau Höfsche Sitte wär eine Zier allen Frauen. Es pflegten sie drei Könige, edel und reich, Gunther und Gernot, die Recken ohne gleich, Und Geiselherr, der Junge, ein auserwählter Degen. Sie war ihre Schwester, die Fürsten hatten sie zu pflegen. Die Herren waren milde, dazu von hohem Stamm, Unmaßen kühn von Kräften, die Recken lobesam. Nach den Burgunden war ihr Land genannt, Sie schufen starke Wunder, noch seitdem in Etzels Land. Zu Worms am Rheine wohnten die Herren in ihrer Kraft, Von ihren Landen diente viel stolze Ritterschaft, Mit rühmlichen Ehren, all ihres Lebens Zeit, Bis jämmerlich sie starben, durch zweier edeln Frauen Streit. Ute hieß ihre Mutter, die reiche Königin, Und Dankrat der Vater, der ihnen zum Gewinn Das Erbe ließ im Tode, Vor dem ein starker Mann, Der auch in seiner Jugend Großer Ehren viel gewann. Die drei Könige waren, wie ich kundgetan, Stark und hohen Mutes. Ihnen waren untertan Auch die besten Recken, Davon man hat gesagt, Von großer Kraft und Kühnheit, In allen Streiten unverzagt. Da war von Tronje Hagen und der Bruder sein, Dankwart der Schnelle, Von Metz Herr Ortewein, Die beiden Markgrafen, Gere und Eckewart, Volker von Alzei, An allen Kräften wohl bewahrt. Rumold der Küchenmeister, Ein teuerlicher Degen, Sindold und Hunold, Die Herren mußten pflegen, Des Hofes und der Ehren, Den Königen untertan. Noch hatten sie viel Recken, Die ich nicht alle nennen kann. Dankwart war Marschall, So war der Neffe sein, Truchseß des Königs, Von Metz Herr Ortewein. Sindold war Schenke, Ein weidlicher Degen, Und Kämmerer Hunold, Sie konnten hoher Ehren pflegen. Von des Hofes Ehre, Von ihrer weiten Kraft, Von ihrer hohen Würdigkeit Und von der Ritterschaft, Wie sie die Herren übten, Mit Freuden all ihr Leben, Davon weiß wahrlich niemand, Euch volle Kunde zu geben. In ihren hohen Ehren, Träumte Kriemhilden, Sie zög einen Falken, Stark, Schön und wilden, Den griffen ihr zwei Aare, Daß sie es mochte sehn, Ihr konnt auf dieser Erde Größer Leid nicht geschehn. Sie sagt ihrer Mutter den Traum, Frau Uten, Die wußt ihn nicht zu deuten, Als so der Guten, Der Falke, den du ziehst, Das ist ein edler Mann, Ihn wolle Gott behüten, Sonst ist es bald um ihn getan. Was sagt ihr mir vom Manne, Viel liebe Mutter mein? Ohne Reckenminne will ich immer sein, So schön will ich verbleiben, Bis an meinen Tod, Daß ich von Mannesminne Nie gewinnen möge Not. Verrät es nicht so völlig, Die Mutter sprach da so, Sollst du je auf Erden, Von Herzen werden froh, Das geschieht von Mannesminne. Du wirst ein schönes Weib, Will Gott dir noch vergönnen, Eines guten Ritters Leib. Die Rede laßt bleiben, Viel liebe Mutter mein, Es hat an manchen Weiben Gelehrt der Augenschein, Wie Liebe mit Leide Am Ende gern lohnt. Ich will sie meiden beide, So bleib ich sicher verschont. Kriemhild in ihrem Mute Hielt sich von Minne frei, So lief noch der Guten Mancher lieber Tag vorbei, Daß sie niemand wußte, Der ihr gefiel zum Mann, Bis sie doch mit Ehren Einen Werten Recken gewann. Das war derselbe Falke, Den jener Traum ihr bot, Den ihr beschied die Mutter, Ob seinem frühen Tod, Den nächsten Anverwandten, Wie gab sie blutgen Lohn. Durch dieses einen Sterben Starb noch mancher Muttersohn. Ende des ersten Abenteuers Zweites Abenteuer des Nibelungenliedes Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Das Nibelungenlied Übersetzt von Karl Josef Simrock Zweites Abenteuer Von Siegfrieden Da wuchs im Niederlande Eines edeln Königskind. Siegmund hieß sein Vater, Die Mutter Siegelind. In einer mächtgen Feste, Weithin wohlbekannt, Unten am Rheine, Xanten war sie genannt. Ich sag euch von dem Degen, Wie so schön er ward, Er war vor allen Schanden Immer wohl bewahrt. Stark und hohen Namens Wart bald der kühne Mann. Hei, was er großer Ehren Auf dieser Erde gewann! Siegfried war geheißen, Der edle Degen gut. Er erprobte viel der Recken In hochbeherztem Mut. Seine Stärke führt ihn In manches fremde Land. Hei, was er schneller Degen Bei den Burgunden fand! Bevor der kühne Degen Voll erwuchs zum Mann, Da hat er solche Wunder Mit seiner Hand getan, Davon man immer wieder Singen mag und sagen. Wir müssen viel verschweigen Von ihm in heutigen Tagen. In seinen besten Zeiten, Bei seinen jungen Tagen, Mochte man viel Wunder Von Siegfrieden sagen, Wie er an ihm erblühte, Und wie schön er war zu schauen. Drum dachten sein in Minne Viel der weidlichen Frauen. Man erzog ihn mit dem Fleiße, Wie ihm geziemend war, Was ihm Zucht und Sitte Der eigene Sinn gebar. Das ward noch eine Zierde Für seines Vaters Land, Daß man zu allen Dingen Ihn So recht herrlich fand. Er war nun so erwachsen, Mit an den Hof zu gehen. Die Leute sahen ihn gerne. Viel Frauen und Mädchen schön Wünschten wohl, Er käme dahin noch immer da. Holt waren ihm gar viele, Des ward der Degen wohl gewahr. Selten ohne Hüter Man reiten ließ das Kind. Mit Kleidern hieß ihn Zieren Seine Mutter Siegelind. Auch pflegten sein die Weisen, Denen Ehre war bekannt. Drum mocht er wohl gewinnen, So die Leute wie das Land. Nun war er in der Stärke, Daß er wohl Waffen trug. Was er dazu bedurfte, Des gab man ihm genug. Schon sann er zu werben Um manches schöne Kind. Die hätten wohl mit Ehren Den schönen Siegfried gemind. Da ließ sein Vater Sigmund Kund tun seinem Lehn, Mit lieben Freunden woll er Ein Hofgelag begehen. Da brachte man die Märe In anderer Köhn geland, Den Heimischen und Gästen Gab er Ross und Gewand. Wen man finden mochte, Der nach der Elternart Ritter werden sollte, Die Edeln knappen zart, Lud man nach dem Lande Zu der Lustbarkeit, Wo sie das Schwert empfingen Mit Siegfried zu gleicher Zeit. Man mochte Wunder sagen Von dem Hofgelag. Sigmund und Siegelind Gewannen an dem Tag Viel Ehre durch die Gaben, Die spendet ihre Hand. Drum sah man viel der Fremden Zu ihnen reiten in das Land. Vierhundert Schwertdegen Sollten gekleidet sein Mit dem jungen Könige. Manch schönes Mägdelein Sah man am Werk geschäftig. Ihm waren alle hold. Viel edle Steine legten Die Frauen da in das Gold, Die sie mit Borten wollten Auf die Kleider nähen, Den stolzen jungen Recken. Das mußte so ergehen. Der Wirt ließ Sitze bauen Für manchen kühnen Mann Zu der Sonnenwende, Wo Siegfried Ritters Stand gewann. Da ging zu einem Münster Mancher reiche Knecht Und viel der edeln Ritter. Die Alten taten recht, Daß sie den Jungen dienten, Wie ihnen war geschehen. Sie hatten Kurzweile Und freuten sich, es zu sehen. Als man da Gott zu Ehren Eine Messe sang, Da hub sich von den Leuten Ein gewaltiger Drang, Da sie zu Rittern wurden, Dem Ritterbrauch gemäß, Mit all so hohen Ehren, So leicht nicht wieder geschäß. Sie eilten, wo sie fanden, Geschirrter Rosse fiel. Da ward in Sigmunds Hofe So laut das Ritterspiel, Daß man ertosen hörte, Pallas und Saal, Die hochbeherzten Degen Gewannen fröhlichen Schall. Von Alten und von Jungen Mancher Stoß erklang, Daß der Schäfte brechen In die Lüfte drang. Die Splitter sah man fliegen Bis zum Saal hinan. Die Kurzweile sahen Die Frauen und Männer mit an. Der Wirt bat es zu lassen. Man zog die Rosse fort. Wohl sah man auch zerbrochen Viel starke Schilde dort Und viel der edeln Steine Auf das Gras gefällt Von des lichten Schildes Spangen. Die hatten Stöße zerschellt. Da setzten sich die Gäste, Wohin man ihnen riet, Zu Tisch, Wo von Ermüdung Viel edle Kost sie schied. Und Wein, der allerbeste, Des man die Fülle trug, Den Heimischen und Fremden Bot man Ehren da genug. So viel sie Kurzweile Gefunden all den Tag, Das fahrende Gesinde Doch keiner Ruhepflag. Sie dienten um die Gabe, Die man da reichlich fand. Ihr Lob ward zur Zierde König Sigmunds ganzem Land. Da ließ der Fürst verleihen Siegfried, den jungen Mann, Das Land und die Burgen, Wie sonst er selbst getan. Seinen Schwertgenossen Gab er mit milder Hand. So freute sie die Reise, Die sie geführt in das Land. Das Hofgelage wehrte Bis an den siebten Tag, Sieglind die Reiche, Der alten Sitte pflag, Dass sie dem Sohne zuliebe Verteilte rotes Gold. Sie konnte es wohl verdienen, Dass ihm die Leute waren hold. Da blieb zuletzt Kein armer Fahrender Mehr im Land. Ihnen stoben Kleider Und Rosse von der Hand, Als hätten sie zu leben Nicht mehr den einen Tag. Man sah nie in Gesinde Das so großer Milde pflag. Mit preiswerten Ehren Zerging die Lustbarkeit. Man hörte wohl die Reichen Sagen nach der Zeit, Dass sie dem Jungen Gerne wären untertan. Das begehrte nicht Siegfried, Dieser weidliche Mann. Solange sie noch lebten, Siegmund und Siegelind, Wollte nicht Krone tragen, Der beiden Liebeskind. Doch wollt er herrlich wenden, Alle die Gewalt, Die in den Landen fürchtete, Der Degen kühn und wohlgestalt. Ihn durfte niemand schelten, Seit er die Waffen nahm, Flag er der Ruh nur selten, Der Recke lobesam. Er suchte nur zu streiten, Und seine starke Hand Macht ihn zu allen Zeiten In fremden Reichen wohl bekannt. Ende des zweiten Abenteuers Drittes Abenteuer des Nibelungenliedes Diese LibriVox-Aufnahme Ist in öffentlichem Besitz Das Nibelungenlied Übersetzt von Karl Josef Simrock Drittes Abenteuer Wie Siegfried nach Worms kam Den Herrn beschwerte selten Irgendein Herzeleid. Er hörte Kunde sagen, Wie eine schöne Maid Bei den Burgunden wäre, Nach Wünschen wohlgetan, Von der er bald viel Freuden Und auch viel Leides gewann. Von ihrer hohen Schöne Vernahm man weit und breit Und auch ihr Hochgemüte Wart zur selben Zeit Bei der Jungfrauen Den Helden oft bekannt. Das ladete der Gäste viel In König Gunthers Land. So viel um ihre Minne Man werbende sah, Krimhild in ihrem Sinne Sprach dazu nicht ja, Daß sie einen wollte Zum geliebten Mann. Er war ihr noch gar Fremde, Dem sie bald war untertan. Da sann auf hohe Minne Sieglindens Kind. All der andern werben War wieder ihn wie Wind. Er mochte wohl verdienen Ein Weib so auserwählt. Bald ward die edle Krimhild Dem kühnen Siegfried vermählt. Ihm rieten seine Freunde Und die in seinem Lehn Hab er stete Minne Sich zum Ziel ersehen, So soll er werben, Daß er sich der Wahl Nicht dürfe schämen. Da sprach der edle Siegfried So will ich Krimhilden nehmen, Die edle Königstochter Von Burgundenland, Um ihre große Schöne, Das ist mir wohl bekannt. Kein Kaiser sei so mächtig, Hätt er zu freien im Sinn, Dem nicht zu minnen ziemte, Diese reiche Königin. Solche Mähre hörte Der König Siegmund. Es sprachen seine Leute, Also ward ihm Kund Seines Kindes Wille. Es war ihm höchlich leid, Daß er werben wolle Um diese herrliche Maid. Es erfuhr es auch die Königin, Die edle Siegelind, Die mußte große Sorge Tragen um ihr Kind, Weil sie wohl Guntern kannte, Und die in seinem Heer. Die Werbung dem Degen zu verleiden, Fließ man sich sehr. Da sprach der kühne Siegfried, Viel lieber Vater mein, Ohn edler Frauenminne, Wollt ich immer sein, Wenn ich nicht werben dürfte, Nach Herzensliebe frei. Was jemand reden mochte, So blieb er immer dabei. Ist dir nicht abzuraten, Der König sprach da so, So bin ich deines Willens Von ganzem Herzen froh, Und will dir's fügen helfen, So gut ich immer kann. Doch hat der König Gunther Manchen hochfertigen Mann, Und wär es anders niemand Als Hagen der Degen, Der kann im Übermute Wohl der Hochfahrt pflegen, So daß ich sehr befürchte, Es mög uns werden Leid, Wenn wir werben wollen Um diese herrliche Meid. Was mag uns gefährden, Hub da Siegfried an, Was ich mir im Guten Da nicht erbitten kann, Mag ich schon sonst erwerben, Mit meiner starken Hand, Ich will von ihm erzwingen, So die Leute wie das Land. Leid ist mir deine Rede, Sprach König Siegmund, Denn würde diese Märe Dort am Rheine kund, Du dürftest nimmer reiten In König Gunthers Land. Gunther und Gernot, Die sind mir lange bekannt, Mit Gewalt erwerben Kann niemand die Magd, Sprach der König Siegmund, Das ist mir wohl gesagt. Willst du jedoch mit Recken Reiten in das Land, Die Freunde, die wir haben, Die werden eilends besandt. So ist mir nicht zumute, Fiel ihm Siegfried ein, Daß mir Recken sollten folgen An den Rhein, Einer Heerfahrt willen, Das wäre mir wohl leid, Sollte ich damit erzwingen, Diese herrliche Meid. Ich will sie schon erwerben, Allein mit meiner Hand. Ich will mit zwölf Gesellen In König Gunthers Land, Dazu sollt ihr mir helfen, Vater Siegmund. Da gab man seinen Degen Zu Kleidern, Grau und auch bunt. Da vernahm auch diese Märe Seine Mutter Siegelind, Sie begann zu trauern Um ihr liebes Kind, Sie bangt es zu verlieren, Durch die in Gunthers Heer, Die edle Königstochter Weinte darüber sehr. Siegfried der Degen Ging hin, wo er sie sah, Wieder seine Mutter, Gütlich sprach er da, Frau, ihr sollt nicht weinen Um den Willen mein, Wohl will ich ohne Sorgen Vor allen Weigernden sein. Nun helft mir zu der Reise Nach Burgundenland, Daß mich und meine Recken Ziere solch gewandt, Wie so stolze Degen Mit Ehren mögen tragen. Dafür will ich immer Den Dank von Herzen euch sagen. Ist dir nicht abzuraten, Sprach Frau Siegelind, So helf ich dir zur Reise, Mein einziges Kind, Mit den besten Kleidern, Die je ein Ritter trug, Dir und deinen Degen, Ihr sollt der haben genug. Da neigte sich ihr dankend, Siegfried der junge Mann. Er sprach, Nicht mehr Gesellen Nehm ich zur Fahrt mir an, Als der Recken zwölfe, Verseht die mit Gewand. Ich möchte gern erfahren, Wie's um Krimhild sei bewandt. Da saßen schöne Frauen Über Nacht und Tag, Daß ihrer selten eine Der Muße eher pflag, Bis sie gefertigt hatten Siegfriedens Staat. Er wollte seiner Reise Nun mitnichten haben Rat. Sein Vater hieß ihm Zieren, Sein ritterlich Gewand, Womit er räumen wollte, König Sigmunds Land. Ihre lichten Panzer, Die wurden auch bereit, Und ihre festen Helme, Ihre Schilde, Schön und breit. Nun sahen sie die Reise Zu den Burgunden nahen. Um sie begannen zu sorgen, Beides, Weib und Mann, Ob sie je wiederkommen sollten In das Land. Sie geboten aufzusäumen, Die Waffen und das Gewand. Schön waren ihre Rosse, Ihr Reitzeug goldesrot. Wenn wer sich höher deuchte, So war es ohne Not, Als der Degen Siegfried Und die ihm untertan. Nun hielt er um Urlaub Zu den Burgunden an. Den gaben ihm mit Trauern König und Königin. Er tröstete sie beide Mit minniglichem Sinn Und sprach, Ihr sollt nicht weinen Um den Willen mein, Immer ohne Sorgen Mögt ihr um mein Leben sein. Es war leid den Recken, Auch weinte manche Maid, Sie ahnten wohl im Herzen, Daß sie es nach der Zeit Noch schwer entgelten müßten, Durch lieber Freunde tot. Sie hatten Grund zu klagen, Es tat ihnen wahrlich Not. Am siebenten Morgen Zu Worms an den Strand Ritten schon die Kühnen, All ihr Gewand War von rotem Golde, Ihr Reitzeug wohl bestellt. Ihnen gingen sanft die Rosse, Die sich da Siegfried gesellt. Neu waren ihre Schilde, Licht dazu und breit, Und schön ihre Helme, Als mit dem Geleit Siegfried der Kühne Ritt in Gunthers Land. Man ersah an Helden Nie mehr so herrlich gewandt. Der Schwerter Enden Gingen nieder auf die Sporen, Scharfe Speere führten Die Ritter auserkoren, Von zweier Spannen Breite War, welchen Siegfried trug, Der hat an seinen Schneiden Grimmer Schärfe genug. Goldfarbene Zäume Führten sie an der Hand, Der Brustriem war von Seide, So kamen sie ins Land. Da gafften sie die Leute Allenthalben an. Gunthers Mannen liefen, Sie zu empfangen, heran. Die hochbeherzten Recken, Ritter sowie Knecht, Liefen den Herrn entgegen, So war es Fug und Recht, Und begrüßten diese Gäste In ihrer Herren Land. Die Pferde nahm man ihnen Und die Schilde von der Hand. Da wollten sie die Rosse Ziehen zu ihrer Rast. Da sprach aber Siegfried Alsbald der kühne Gast, Laßt uns noch die Pferde Stehen kurze Zeit. Wir reiten bald von hinnen, Dazu bin ich ganz bereit. Man soll uns auch die Schilde Nicht von dannen tragen. Wo ich den König finde, Kann mir das jemand sagen? Gunther, den Reichen Aus Burgunderland? Da sagt es ihm einer, Dem es wohl war bekannt. Wollt ihr den König finden, Das mag gar leicht geschehen. In jenem weiten Saale Hab ich ihn gesehen, Unter seinen Helden, Da geht zu ihm hinan, So mögt ihr bei ihm finden Manchen herrlichen Mann. Nun waren auch die Mähren Dem König schon gesagt, Daß auf dem Hofe wären Ritter unverzagt. Sie führten lichte Panzer Und herrlich gewandt, Sie erkennen niemand In der Burgundenland. Den König nahm es Wunder, Woher gekommen seien Die herrlichen Recken Im Kleid von lichtem Schein Und mit so guten Schilden, So neu und so breit, Daß ihm das niemand sagte, Das war König Gunthern Leid. Zur Antwort gab dem König Von Metz Herr Ortewein, Stark und kühnen Mutes Mocht er wohl sein, Da wir sie nicht erkennen, So heißt jemand gehen Nach meinem Oheim, Hagen, Dem sollt ihr sie lassen sehen. Ihm sind wohlkund die Reiche Und alles fremde Land. Erkennt er die Herren, Das macht er uns bekannt. Der König ließ ihn holen Und die in seinem Lehn, Da sah man ihn herrlich Mit Recken hin zu Hofe gehen. Warum nach ihm der König, Frug Hagen da, geschickt? Es werden fremde Degen In meinem Haus erblickt, Die niemand mag erkennen. Habt ihr in fernem Land Sie wohl schon gesehen? Das macht mir Hagen bekannt. Das will ich, sprach Hagen. Zum Fenster schritt er drauf. Da ließ er nach den Gästen Den Augen freien Lauf. Wohl gefiel ihm ihr Geräte Und all ihr Gewand, Doch waren sie ihm Fremde In der Burgunden Land. Er sprach, woher die Recken Auch kämen an den Rhein, Es möchten selber Fürsten Oder Fürstenboten sein. Schön sind ihre Rosse Und ihr Gewand ist gut. Von wannen sie auch ritten, Es sind Helden, hochgemut. Also sprach da Hagen, Soviel ich mag verstehen, Habe ich gleich im Leben Siegfrieden nie gesehen, So will ich doch wohl glauben, Wie es damit auch steht, Dass er es sei, der Degen, Der so herrlich dorten geht. Er bringt neue Mähren Her in dieses Land. Die kühnen Nibelungen Schlug des Helden Hand, Die reichen Königssöhne, Schilbung und Nibelung. Er wirkte große Wunder Mit des starken armes Schwung. Als der Held alleine Ritt aller Hilfe bar, Fand er an einem Berge, So hörte ich immer da, Bei König Nibelungs Horte Manchen kühnen Mann. Sie waren ihm gar Fremde, Bis er hier die Kunde gewann. Der Hort König Nibelungs Wart hervorgetragen Aus einem hohlen Berge. Nun hört Wunder sagen, Wie ihn teilen wollten Die Nibelung untertan. Das sah der Degen Siegfried, Den es zu wundern begann. So nah kam er ihnen, Daß er die Helden sah, Und ihn die Degen wieder. Der eine sagte da, Hier kommt der starke Siegfried, Der Held aus Niederland. Seltsame Abenteuer, Er bei den Nibelungen fand. Den Recken wohl empfingen, Schilbung und Nibelung. Einhellig baten Die edeln Fürsten Jung, Daß ihnen teilen möchte Den Schatz der Kühne Mann. Das begehrten sie, Bis endlich erst zu geloben begann. Er sah so viel Gesteines, Wie wir hören sagen, Hundert Leiterwagen, Die möchten es nicht tragen. Noch mehr des roten Goldes Vom Nibelungenland, Das alles sollte teilen Des kühnen Siegfriedes Hand. Sie gaben ihm zum Lohne König Nibelungs Schwert. Da wurden sie des Dienstes Gar übel gewährt, Den ihnen leisten sollte Siegfried der Degen gut. Er konnte es nicht vollbringen, Sie hatten zornigen Mut. So mußte er ungeteilet Die Schätze lassen stehn. Da bestanden ihn die Degen, In der zwei Köhn gelehn. Mit ihres Vaters Schwerte, Das Balmung war genannt, Stritt ihnen ab der Kühne, Den Hort und Nibelungenland. Da hatten sie zu Freunden Kühne zwölf Mann, Die starke Riesen waren, Was konnte es sie verfahren? Die er schlug im Zorne Siegfriedens Hand, Und siebenhundert Recken Zwang er vom Nibelungenland, Mit dem guten Schwerte Geheißen Balmung. Vom Schrecken überwältigt War mancher Degen jung, Zumal vor dem Schwerte Und vor dem kühnen Mann, Das Land mit den Burgen Machten sie ihm untertan. Dazu die reichen Könige, Die schlug er beide tot. Er kam durch Albrichen Darauf in große Not, Der wollte seine Herren Rächen allzuhand, Ehe er die große Stärke Noch an Siegfrieden fand. Mit Streit bestehen Konnt ihn da nicht Der starke Zwerg. Wie die wilden Leuen Liefen sie an den Berg, Wo er die Tarnkappe Albrichen abgewann. Da war des Hortes Meister, Siegfried, Der schreckliche Mann. Die sich getraut zu fechten, Die lagen allerschlagen. Den Schatz ließ er wieder Nach dem Berge tragen, Dem ihn entnommen hatten, Die Nibelung runtertan. Alberich der Starke Das Amt des Kämmerers gewann. Er mußt ihm Eide schwören, Er dien ihm als sein Knecht, Zu aller Art Diensten Wart er ihm gerecht. So sprach von Tronje Hagen, Das hat der Held getan, Also große Kräfte Nie mehr ein Recke gewann. Noch ein Abenteuer Ist mir von ihm bekannt. Einen Linddrachen Schlug des Heldes Hand. Als er im Blut sich badete, Wart Hörnern seine Haut. So versehrt ihn keine Waffe, Das hat man oft an ihn geschaut. Man soll ihn wohl empfangen, Der beste Rat ist das, Damit wir nicht verdienen Des schnellen Recken Hass. Er ist so kühnen Sinnes, Man seh ihn freundlich an, Er hat mit seinen Kräften So manche Wunder getan. Da sprach der mächtge König, Gewiß, du redest wahr, Nun sieh, wie stolz er dasteht Vor des Streits Gefahr, Dieser kühne Degen Und die in seinem Lehn. Wir wollen ihm entgegen Hinab zu dem Recken gehen. Das mögt ihr, Sprach der Hagen, Mit allen Ehren schon. Er ist von edelm Stamme Eines reichen Königs Sohn. Auch hat er die Gebäre, Mich düngt beim Herrn Christ, Es sei nicht kleine Mähre, Um die er hergeritten ist. Da sprach der Herr des Landes, Nun sei er uns willkommen, Er ist kühn und edel, Das habe ich wohl vernommen. Des soll er auch genießen Im Burgundenland. Da ging der König Gunther hin, Wo er Siegfrieden fand. Der Wirt und seine Recken Empfingen so den Mann, Das wenig an dem Gruße gebrach, Den er gewann. Des neigte sich vor ihnen Der Degen ausersehen. In großen Züchten sah man ihn Mit seinen Recken stehen. Mich wundert diese Mähre, Sprach der Wirt zu Hand, Von wannen, edler Siegfried, Ihr kamt in dieses Land, Oder was ihr wollet suchen Zu Worms an dem Rhein. Da sprach der Gast zum König, Das soll euch unverhohlen sein. Ich habe Sagen hören, In meines Vaters Land, An eurem Hofe wären, Das hätte ich gern erkannt, Die allerkühnsten Recken, So habe ich oft vernommen, Die je gewann ein König. Darum bin ich hierher gekommen. So hör ich auch euch selber Vielmannheit zugestehen, Man habe keinen König Noch je so kühn gesehen. Des rühmen oft die Leute In all diesem Land. Nun kann ich's nicht verwinden, Bis ich die Wahrheit befand. Ich bin auch ein Recke Und soll die Krone tragen. Ich möcht es gerne fügen, Dass sie von mir sagen, Dass ich mit Recht besäße, Die Leute wie das Land. Mein Haupt und meine Ehre Setz ich da wieder zu Pfand. Wenn ihr denn so kühn seid, Wie euch die Sage zeigt, So frag ich nicht, Ist's jemand lieb oder leid? Ich will von euch erzwingen, Was euch angehört. Das Land und die Burgen Unterwerf ich mit meinem Schwert. Der König war verwundert Und all sein Volk umher, Als sie vernahmen Sein seltsam Begehr, Dass er ihm zu nehmen Gedächte Leut und Land. Das hörten seine Degen, Die wurden zornig zu Hand. Wie soll ich das verdienen, Sprach Gunther der Degen, Wes mein Vater lange Mit Ehren durfte pflegen, Dass wir das verlören Durch jemand's Überkraft. Das wäre schlecht bewiesen, Dass wir auch pflegen Ritter schafft. Ich will davon nicht lassen, Fiel ihm der Kühne drein, Von deinen Kräften möge Dein Land befriedet sein. Ich will es nun verwalten, Doch auch das Erbe mein, Erwirbst du es durch Stärke, Es soll dir untertänig sein. Dein Erbe wie das Meine, Wir schlagen gleich sie an, Und wer von uns den Andern Überwinden kann, Dem soll es alles dienen, Die Leute wie das Land. Dem widersprach da Hagen Und mit ihm Gernot zu Hand. So stehn uns nicht die Sinne, Sprach da Gernot, Nach neuen Landsgewinne, Dass jemand sollte tot Vor Heldeshänden liegen. Reich ist unser Land, Das uns mit Recht gehorsamt, Zu niemand besser bewandt. In grimmigem Mute Standen da die Freunde sein. Da war auch darunter Von Metz Herr Ortewein. Der sprach, Diese Sühne ist mir Von Herzen leid. Euch ruft der starke Siegfried Ohn allen Grund In den Streit. Wenn ihr und eure Brüder Ihm auch nicht steht zur Wehr, Und ob er bei sich führte Ein ganzes Königsheer, So wollt ich's doch erstreiten, Daß der starke Held Also hohen Übermut Wohl mit Recht beiseite stellt. Darüber zürnte mächtig Der Held vom Niederland, Nicht wieder mich vermessen Darf sich deine Hand. Ich bin ein reicher König, Du bist in Königs Lehn. Deiner Zwölfe dürften Mich nicht im Streite bestehen. Nach Schwertern rief da heftig Von Metz Herr Ortewein. Er durfte Hagens Schwestersohn Von Tronje wahrlich sein. Daß der so lang geschwiegen, Das war dem König Leid. Da sprach zum Frieden Gernot, Ein Ritter kühn und allbereit. Laßt euer Zürnen bleiben, Hub er zu Ortewein an. Uns hat der edle Siegfried Noch solches nicht getan. Wir scheiden es in Güte wohl noch, Das rat ich sehr, Und haben ihm zum Freunde, Es geziemt uns wahrlich mehr. Da sprach der starke Hagen, Uns ist billig Leid Und all euren Degen, Daß er je zum Streit Kam an den Rhein geritten. Was ließ er das nicht sein? So übel nie begegnet Wären ihm die Herren mein. Da sprach wieder Siegfried, Der kraftvolle Held, Wenn euch, was ich gesprochen, Herr Hagen, mißfällt, So will ich schauen lassen, Wie noch die Hände mein, Gedenken so gewaltig Bei den Burgunden zu sein. Das hoff ich noch zu wenden, Sprach der Gernot, Allen seinen Degen Zu reden er verbot, In ihrem Übermute, Was ihm wäre leid. Da gedacht auch Siegfried An die vielherrliche Maid. Was geziemt uns mit euch streiten, Sprach wieder Gernot, Wie viel da beide Helden Auch vielen in den Tod, Wenig Ehre bricht uns So ungleicher Streit. Die Antwort hielt da Siegfried, König Siegmunds Sohn, bereit, Warum zögert Hagen und auch Orte wein, Daß er nicht zum Streite eilt Mit den Freunden sein, Deren er so manchen Bei den Burgunden hat. Sie blieben Antwort schuldig, Das war Gernotens Rat. Ihr sollt uns Willkommen sein, Sprach Geiselher das Kind, Und eure Heergesellen, Die hier bei euch sind, Wir wollen gern euch dienen, Ich und die Freunde mein. Da hieß man den Gästen schenken, König Gunthers Wein. Da sprach der Wirt des Landes, Alles, was uns gehört, Verlangt ihr es in Ehren, Das sei euch unverwehrt, Wir wollen mit euch teilen, Unser Gut und Blut. Da ward dem Degen Siegfried Ein wenig sanfter zum Mut. Da ließ man ihnen wahren, All ihr Wehrgewand, Man suchte Herbergen, Die besten, die man fand, Siegfriedens Knappen Schuf man gut Gemach, Man sah den Fremdling gerne Im Burgundenland hernach. Man bot ihm große Ehre Darauf in manchen Tagen, Mehr zu tausend Malen Als ich euch könnte sagen. Das hatte seine Kühnheit verdient, Das glaubt für wahr. Ihn sah wohl selten jemand, Der ihm nicht gewogen war. Flissen sich der Kurzweil, Die Könige und ihr Lehn, So war er stets der Beste, Was man auch ließ geschehen. Es konnt ihm niemand folgen, So groß war seine Kraft, Ob sie den Stein warfen Oder schossen den Schaft. Nach höfischer Sitte Ließen sich auch vor den Frauen Der Kurzweile pflegend Die kühnen Ritter schauen. Da sah man stets den Helden gern Vom Niederland. Er hat auf hohe Minne Seinen Sinn gewandt. Die schönen Frauen am Hofe Erfragten Märe, Wer der stolze fremde Recke wäre. Er ist so schön gewachsen, So reich ist sein Gewand. Da sprachen ihrer viele, Das ist der Held von Niederland. Was man beginnen wollte, Er war dazu bereit. Er trug in seinem Sinne Eine minnigliche Maid. Und auch nur ihn die Schöne, Die er noch nie gesehen, Und die sich doch viel Gutes Von ihm schon heimlich versehen. Wenn man auf dem Hofe Das Waffenspiel begann, Ritter sowie Knappen, Immer sah es an, Krimheld aus den Fenstern, Die Königstochter her. Keiner andern Kurzweil Hinfort bedurfte sie mehr. Und wüßt er, Dass ihn sähe, Die er im Herzen trug, Davon hätt er Kurzweil Immer da genug. Er sähn sie seine Augen, Ich glaube sicherlich Keine andere Freude Hier auf Erden Wünscht er sich. Wenn er bei den Recken Auf dem Hofe stand, Wie man noch Zur Kurzweil Pflegt in allem Land, Wie stand dann So minniglich Das sieglinden Kind, Dass manche Frau Ihm heimlich War von Herzen Heult gesinnt. Er gedacht auch manchmal, Wie soll das geschehen, Dass ich das edle Mägdlein Mit Augen möge sehn, Die ich von Herzen minne, Wie ich schon längst getan. Die ist mir noch gar Fremde, Mit Trauern denk ich daran. So oft die reichen Könige Ritten in ihr Land, So mußten auch die Recken Mit ihnen all zur Hand. Auch Siegfried ritt mit ihnen, Das war der Frauenleid. Er litt von ihrer Minne Auch beschwer zu mancher Zeit. So wohnt er bei den Herren, Das ist alles wahr, In König Gunthers Lande Völliglich ein Jahr, Dass er die Minigliche In all der Zeit nicht sah, Durch die ihm bald viel Liebes Und auch viel Leides geschah. Ende des dritten Abenteuers Viertes Abenteuer des Nibelungenliedes Diese LibriVox-Aufnahme Ist in öffentlichem Besitz. Das Nibelungenlied Übersetzt von Karl Josef Simrock Viertes Abenteuer Wie Siegfried mit den Sachsen stritt Da kamen fremde Mähren In König Gunthers Land, Durch Boten aus der Ferne Ihnen zugesandt Von unbekannten Recken, Die ihnen trugen Hass. Als sie die Rede hörten, Gar sehr betrübte sie das. Die will ich euch nennen, Es war Lüdiger, Aus der Sachsenlande, Ein mächtiger König her, Dazu vom Dänenlande Der König Lüdegast, Die gewannen zu dem Kriege Gar manchen herrlichen Gast. Ihre Boten kamen In König Gunthers Land, Die seine Widersacher Hatten hingesandt. Da frug man um die Märe, Die Unbekannten gleich, Und führte bald die Boten Zu Hofe vor den Königreich. Schön grüßte sie der König Und sprach, Seid willkommen, Wer euch hierher gesendet, Hab ich noch nicht vernommen, Das sollt ihr hören lassen, Sprach der König gut. Da bangten sie gewaltig, Vor des grimmen Gunther Mut. Wollt ihr uns, Herr, Erlauben, Daß wir euch Bericht Von unserer Märe sagen, Wir hehlen sie euch nicht. Wir nennen euch die Herren, Die uns hierher gesandt, Lüdegast und Lüdiger, Die suchen heim euer Land. Ihren Zorn habt ihr verdienet, Wir vernahmen das gar wohl. Die Herren tragen euch beide Großen Hass. Sie wollen herfahrten, Gen Worms an den Rhein, Ihnen helfen viel der Degen, Lasst euch das zur Warnung sein. Binnen zwölf Wochen Muss ihre Fahrt geschehen, Habt ihr nun guter Freunde, So lasst es bald ersehen, Die euch befrieden helfen, Die Burgen und das Land. Hier werden sie verhauen, Manchen Helm und Schildesrand. Oder wollt ihr unterhandeln, So macht es offenbar, So reitet euch so nahe Nicht gar manche Schar Eurer starken Feinde Zu bitterm Herzeleid. Davon verderben müssen Viel der Ritter kühn im Streit. Nun hart eine Weile, Ich künd euch meinen Mut, Bis ich mich recht bedachte, Sprach der König gut. Hab ich noch Getreue, Denen will ich's sagen. Diese schwere Botschaft Muss ich meinen Freunden klagen. Dem mächtigen Gunther War es leid genug, Den Botenspruch er heimlich In seinem Herzen trug. Er hieß berufen Hagen Und andre in seinem Lehn, Und hieß auch geschwinde Zu Hof nach Gernoten gehen. Da kamen ihm die Besten, So viel man deren fand. Er sprach, Die Feinde wollen heimsuchen Unser Land, Mit starken Heerfahrten, Das sei euch geklagt. Es ist gar unverschuldet, Dass sie uns haben widersagt. Dem wären wir mit Schwertern, Sprach der Gernot. Da sterben nur die Müssen, Die lasset liegen tot. Ich werde nicht vergessen, Darum der Ehre mein. Unsre Widersacher Sollen uns willkommen sein. Da sprach von Tronje Hagen, Das düngt mich nicht gut, Lüdegast und Lüdiger Sind voll Übermut, Wir können uns nicht sammeln In so kurzen Tagen, So sprach der kühne Recke, Ihr sollt es Siegfrieden sagen. Da gab man den Boten Herbergen in der Stadt, Wie feind sie ihnen waren, Sie gut zu pflegen bat, Gunther der Reiche, Das war wohlgetan, Bis er erprobt an Freunden, Wer ihm zu Hilfe zög heran. Der König trug im Herzen Sorge doch und Leid, Da sah ihn also trauern Ein Ritter allbereit, Der nicht wissen konnte, Was ihm war geschehen. Da bat er König Gunthern, Ihm dem Grund zu gestehen. Mich nimmt höchlich Wunder, Sprach der Siegfried, Wie die frohe Weise So völlig von euch schied, Deren ihr so lange Mit uns mochtet pflegen. Zur Antwort gab ihm Gunther Dieser zierliche Degen, Wohl mag ich allen Leuten Nicht von dem Leide sagen, Das ich muß verborgen In meinem Herzen tragen, Steten Freunden klagen Soll man des Herzens Not. Siegfriedens Farbe Wart da bleich und wieder rot. Er sprach zu dem Könige, Was blieb euch je versagt? Ich will euch wenden helfen, Das Leid, das ihr klagt. Wollt ihr Freunde suchen, So will ich einer sein, Und getrau es zu vollbringen, Mit Ehren bis ans Ende mein. Nun lohnt euch Gott, Herr Siegfried, Die Rede düngt mich gut, Und kann mir auch nicht helfen, Eure Kraft und euer Mut, So freut mich doch die Märe, Daß ihr so hold mir seid. Leb ich noch eine Weile, Ich vergelt es mit der Zeit. Ich will euch hören lassen, Was mich traurig macht. Von Boten meiner Feinde Wart mir hinterbracht, Mit Heerfahrten kämen sie mich Zu suchen hie. Das geschah uns von Degen In diesen Landen noch nie. Das laßt euch nicht betrüben, Sprach der Siegfried. Sänftet euer Gemüte Und tut, wie ich euch riet. Laßt mich euch erwerben, Ehre sowie Frommen, Bevor eure Feinde Heer zu diesen Landen kommen. Und hätten dreißigtausend Helfer sich ersehen, Eure starken Feinde, Doch wollt ich sie bestehen. Hätte ich auch selbst nur tausend, Verlasst euch auf mich. Da sprach der König Gunther, Das verdiene ich stets um dich. So heißt mir eurer Leute Gewinnen tausend Mann, Da ich von den meinen Nicht mehr hier stellen kann, Als der Recken Zwölfe. So wehr ich euer Land. Immer soll getreulich euch dienen, Siegfrieds Hand. Dazu soll Hagen helfen, Und auch Orte weihen. Dankwart und Sindold, Die lieben Recken dein, Auch soll damit uns reiten, Volker, der kühne Mann, Der soll die Fahne führen, Keinen Bessern trefft ihr an. Und laßt die Boten reiten, Heim in ihrer Herren Land, Daß sie uns bald da sehen, Macht ihnen das bekannt, So daß unsere Burgen Befriedet mögen sein. Der König hieß Besenden, Freund und Mannen insgemein. Zu Hofe gingen wieder Die Lüdiger gesandt, Sie freuten sich der Reise Zurück ins Heimatland. Ihnen bot da reiche Gabe, Gunther der König, gut, Und sicheres Geleit, Des waren sie wohl gemut. Nun sagt, Sprach da Gunther, Meinen starken Feinden an, Ihre Reise bliebe Besser ungetan. Doch wollten sie mich suchen, Hier in meinem Land, Mir zerrennen denn die Freunde, Ihnen werde Not bekannt. Den Boten reiche Gaben Man da zur Stelle trug, Deren hatte Gunther Zu geben genug. Das durften nicht verschmähen, Die Lüdiger gesandt, Sie baten um Urlaub Und räumten fröhlich das Land. Als die Boten waren Gen Dänemark gekommen Und der König Lüdigerst Den Bericht vernommen, Was sie am Rhein geredet, Als das ihm ward gesagt, Seine übermütige Botschaft Wart da bereut und beklagt. Sie sagten ihm, Sie hätten manch kühnen Mann Im Lehn. Darunter sah man einen Vor König Gunthern stehen, Der war geheißen Siegfried, Ein Held aus Niederland. Leid war's Lüdigersten, Als er die Dinge so befand. Als die vom Dänenlande Hörten diese mehr, Da eilten sie der Helfer Zu gewinnen desto mehr, Bis der König Lüdigerst Zwanzigtausend Mann Seiner kühnen Degen Zu seiner Heerfahrt gewann. Da besandte sich von Sachsen Auch König Lüdiger, Bis sie vierzigtausend hatten Und wohl mehr, Die mit ihnen ritten Gen Burgundenland. Da hat auch schon zu Hause Der König Gunther gesandt Zu seinen nächsten Freunden Und seiner Brüder her, Womit sie fahren wollten Im Kriegszug einher, Und auch mit Hagensrecken, Das tat den Helden Not. Darum mußten Degen Bald erschauen den Tod. Sie schickten sich zur Reise, Sie wollten nun hin dann. Die Fahne mußte führen, Volker, der kühne Mann, Da sie reiten wollten Von Worms über Rhein. Hagen von Tronje, Der mußte Scharmeister sein. Mit ihnen ritt auch Sindold Und der kühne Hunold, Die wohl verdienen konnten Reicher Könige Gold. Dankwart, Hagens Bruder Und auch Ortewein, Die mochten wohl mit Ehren Bei dem Herzuge sein. Herr König, Sorge, der Übermut wird gewandt! Vom Rheine sie durch Hessen Mit ihren Helden ritten, Nach dem Sachsenlande, Da wurde bald gestritten. Mit Raub und mit Brande Verheerten sie das Land, Das bald den Fürsten beiden Wart Not und Sorge bekannt. Sie kamen an die Marke, Die Knechte rückten an, Siegfried der Starke Zu Fragen da begann, Wer soll nun der Hüter Des Gesindes sein? Wohl konnte nie den Sachsen Ein Herzog übler gedeihen. Sie sprachen, Laßt der Knappen Hüten auf den Wegen Dankwart den Kühnen, Das ist ein schneller Degen. Wir verlieren desto minder Durch die in Lütgers lehn. Laßt ihn mit Ortweinen Hie die Nachhut versehn. So will ich selber reiten, Sprach Siegfried der Degen, Den Feinden gegenüber, Der Warte zu pflegen, Bis ich recht erkunde, Wo die Recken sind. Da stand bald in den Waffen Der schönen Sieglinde Kind. Das Volk befahl er Hagen, Als er zog hin dann, Ihm und Gernoten, Diesem kühnen Mann. So ritt er hin alleine In der Sachsenland, Wo er die rechte Mähre Wohlbald mit Ehren befand. Er sah ein Großgeschwader, Das auf dem Felde zog, Und die Kraft der Seinen Gewaltig überwog. Es waren vierzigtausend, Oder wohl noch mehr. Siegfried in hohem Mute Sah gar fröhlich das Heer. Da hatte sich ein Recke Auch aus der Feinde Schar Erhoben auf die Warte, Der wohl gewappnet war. Den sah der Degen Siegfried, Und ihn der kühne Mann, Jedweder auf den Andern Mit Zorn zu blicken begann. Ich sag euch, Wer der wäre, Der hier der Warte pflag, Ein lichter Schild von Golde, Ihm vor der Linken lag. Es war der König Lüdegast, Der hütete sein Heer. Der edle Fremdling Sprengte herrlich Wieder ihn einher. Nun hat ihn auch Herr Lüdegast Sich feindlich erkoren. Ihre Rosse reizten beide Zur Seite mit den Sporen. Sie neigten auf die Schilde Mit aller Macht den Schaft. Da kam der Heere König Darob in großer Sorgenhaft. Dem Stich gehorsam Trugen die Rosse Pfeil geschwind Die Könige zusammen, Als wehte sie der Wind. Dann mit den Zäumen Wandten sie ritterlich zurück. Die Grimmen zwei Versuchten Da mit dem Schwerte Das Glück. Da schlug der Degen Siegfried Das Feld Erscholl umher. Aus dem Helme Stoben Als ob's von Bränden Wehr Die feuerroten Funken Von des Helden Hand. Da stritt mit großen Kräften Der kühne Vogt Von Niederland. Auch ihm Schlug Herr Lüdegast Manchen grimmen Schlag. Jedweder auf dem Schilde Mit ganzer Stärke lag. Da hatten es wohl Dreißig Erspät Aus seiner Schar. Ehe die ihm Hilfe brachten, Der Sieg Schon Siegfrieden war. Mit drei starken Wunden, Die er dem König schlug, Durch einen lichten Harnisch, Der war doch fest genug. Das Schwert Mit seiner Schärfe Entlockte Wunden Blut. Da gewann König Lüdegast Einen traurigen Mut. Er bat Um sein Leben Und bot ihm All sein Land Und sagt ihm, Er wäre Lüdegast Genannt. Da kamen Seine Recken, Die hatten Wohl gesehen, Was da von ihnen Beiden Auf der Warte War geschehen. Er führt ihn Gern von Dannen, Da ward er angerannt Von dreißig Seiner Mannen, Doch wehrte Seine Hand Seinen edeln Geisel Mit ungestümen Schlägen. Bald tat Noch größern Schaden Dieser zierliche Degen. Die dreißig Zu Tode Wehrlich Erschlug, Ihrer einen Ließ er leben, Der ritt Da schnell genug Und brachte Hin die Märe Von dem, Was hier Geschehen. Auch konnte Man die Wahrheit An seinem Roten Helme Sehen. Gar leid War's dem Recken Aus dem Dänenland, Als ihres Herrn Gefängnis Ihnen ward Bekannt. Man sagt es Seinem Bruder, Der fing zu Toben an, In ungestümem Zorne, Ihm war gar Wehe getan. Lüdegast, Der König, War hinweggebracht, Zu Gunthers Ingesinde, Von Siegfrieds Übermacht. Er befahl ihn Hagen, Der kühne Reckegut, Als er vernahm Die Märe, Da gewann er Fröhlichen Mut. Man gebot Den Burgunden, Die Fahne Bindet an. Wohlauf, Sprach Der Siegfried, Hier wird Noch mehr getan, Vor Abendzeit, Verlier ich Leben nicht Und Leib, Da betrübt Im Sachsenlande Noch manches Weidliche Weib. Ihr Helden Vom Reine, Ihr sollt Mein nehmen Wahr, Ich kann euch Wohl geleiten Zu Lüdegas Schar, Da seht ihr Helme hauen Von guter Helden Hand, Ehe wir uns Wieder wenden, Wird ihnen Sorge bekannt. Zu den Rossen Sprangen Gernot Und die Im Untertan, Die Heerfahne Faßte der Kühne Spielmann, Volker der Degen Und ritt Der Schar Vorauf. Da war auch Das Gesinde Zum Streite Mutig Und wohlauf. Sie führten Doch der Degen Nicht mehr Den Tausend Mann, Darüber Zwölf Recken Zu Stieben Da begann Der Staub Von den Straßen Sie ritten Über Land Man sah Von ihnen scheinen Manchen Schönen Schildesrand. Nun waren Auch die Sachsen Gekommen Und ihr Heer Mit Schwertern Wohl gewachsen Die Klingen Schnitten Sehr Das hab ich Wohl vernommen Den Helden An der Hand Da wollten Sie die Gäste Von Burgen Wehren Und Land Der Herren Scharmeister Führten Das Volk Heran Da war Auch Siegfried Kommen Mit den Zwölf Mann Die er mit Sich führte Aus dem Niederland Des Tags Sah man Im Sturme Manche Blutige Hand Sindold Sindold Hunold Und auch Gernot Die schlugen In dem Streite Viel der Helden Tod Eh sie ihrer Kühnheit Noch selber Mochten Traun Das mussten Bald Beweinen Viel Der Weidlichen Frauen Volker Und Hagen Und auch Ortwein Löschten In dem Streite Manches Helmes Schein Mit fließendem Blute Die Kühnen In der Schlacht Von Dankwarten Wurden Viel große Wunder Vollbracht Da versuchten Auch die Dänen Weidlich Ihre Hand Von Stößen Laut Erschallte Mancher Schildesrand Und von den Scharfen Schwertern Womit man Wunden Schlug Die streitkühnen Sachsen Taten Schadens Auch genug Als die Burgunden Drangen In den Streit Von ihnen Wart Gehauen Manche Wunde Weit Über die Sättelfließen Sah man Das Blut So warben Um die Ehre Diese Ritter Kühn Und gut Man hörte Laut Erhallen Den Helden An der Hand Ihre Scharfen Waffen Als die Von Niederland Ihrem Herrn Nachdrangen In die Dichten Reihen Die Zwölfe Kamen Ritterlich Zugleich Mit Siegfried Hinein Deren Vom Reine Kam ihnen Niemand Nach Man konnte Fließen Sehn Den Blut Roten Bach Durch die Lichten Helme Von Siegfriedens Hand Ehe er Lüde Gären Vor Seinen Heer Gesellen Fand Dreimal Die Kehre Hat er Nun Genommen Bis An Des Heeres Ende Da Da Auch Hagen Kommen Der Half Ihm Wohl Vollbringen Im Kampfe Seinen Mut Da Musste Bald Ersterben Vor Ihnen Mancher Ritter Gut Als Der Starke Lüdiger Siegfrieden Fand Wie Er So Erhaben Trug In Seiner Hand Balmung Den Guten Und Da So Manchen Schlug Darüber Wart Der Kühne Vor Zorn Ingrimmig Genug Da Gab Es Stark Gedränge Und Lauten Schwerter Klang Wo Ihr Ingesinde Aufeinander Drang Da Versuchten Desto Heftiger Die Beiden Recken Sich Die Scharen Wichen Beide Der Kempen Hass Wart Fürchterlich Dem Vogt Vom Sachsenlande War Es Wohl Bekannt Sein Bruder Sei Gefangen Drum War Er Zorn Entbrannt Nicht Wußt Er Der's Vollbrachte Sei Der Sieglin Sohn Man Zeite Des Gernoten Doch Bald Befand Er's Schon Da Schlug So Starke Schläge Lüdigers Schwert Siegfrieden Unterm Sattel Niedersank Das Pferd Doch Beschlag Seinen Das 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 Hat Die Die Boten Knaben Liefen So Wart Es Angesagt Da Freuten Sich In Liebe Die Eben Leid Geklagt Dieser Frohen Märe Die Ihnen War Gekommen Schreite er ist in allen dingen ein ritter kühn und auch gut da hat auch viel begangen von metz herr ortewein was er nur mocht erlangen mit dem schwerte sein das fiel vor ihm verwundet oder meistens tot da schuf euer bruder die allergrößte not die jemals in stürmen mochte sein geschehn man mußt dem auserwählten die wahrheit zugestehn die stolzen burgunden bestanden so die fahrt daß sie vor allen schanden die ehre haben bewahrt man sah von ihren händen der sättel viel gelehrt als so laut das feld erhallte von manchem lichten schwert die recken vom rheine die ritten allezeit daß ihre feinde besser vermieden hätten den streit auch die kühnen tronja schufen großes leid als mit volkskräften das heer sich traf im streit da schlug so manchen nieder des kühnen hagenhand es wäre viel zu sagen davon in der burgunden land sindold und hunold in gernotens heer und rumold der kühne schufen so viel beschwer könig lüdger mag es beklagen allezeit daß er meine herren am rhein berief in den streit kampf den allerhöchsten der irgend da geschah vom ersten bis zum letzten den jemand nur sah hat siegfried gefochten mit wehrlicher hand er bringt reiche geisel her in könig gunthers land die zwang mit seinen kräften der streitbare held wovon der könig lüdgerst den schaden nun behält und vom sachsenlande sein könig lüdger nun höret meine märe viel edle königin her gefangen hat sie beide siegfriedens hand nie so mancher geisel kam in dieses land als nun seine kühnheit bringt an den rhein ihr konnten diese mären nicht willkommener sein man führt der gesunden fünfhundert oder mehr und der zum sterben wunden wißt königin her wohl achtzig blut gebaren her in unser land die hat zumeist verhauen des kühnen siegfriedes hand die uns im übermute widersagten hier am rhein die müssen nun gefangene könig gunthers sein die bringt man mit freuden her in dieses land ihre lichte farb erblühte als ihr die märe ward bekannt ihr schönes antlitz wurde vor freuden rosenrot da lebend war geschieden aus so großer not der weidliche recke siegfried der junge mann sie war auch froh der freunde und tat wohlweislich daran die schöne sprach du machtest mir frohe meer bekannt ich lasse dir zum lohne geben reich gewand und zehn mark von golde heiß ich dir tragen drum mag man solche botschaft reichen frauen gerne sagen man gab ihm zum lohne das geld und auch das kleid da trat an die fenster manche schöne maid und schaute nach der straße wo man reiten fand viel hoch herz gedegen in der burgunden land da kamen die gesunden der wunden schaar auch kam die mochten grüßen hören von freunden ohne scham der wirt ritt seinen gästen entgegen hoch erfreut mit freuden war beendet all sein mächtiges leid da empfing er wohl die seinen die fremden auch zugleich wie es nicht anders ziemte dem könige reich als denen gütlich danken die da waren kommen daß sie den sieg mit ehren im sturme hatten genommen herr gunther ließ sich kunde von seinen freunden sagen wer ihm auf der reise zu tode wär erschlagen da hat er nicht verloren mehr als sechzig mann die mußte man verschmerzen wie man noch manchem getan da brachten die gesunden zerhauen manchen rand und viel zerschlagener helme in könig gunthers land das volk sprang von den rossen vor des königs saal zu liebem empfange vernahm man fröhlichen schall da gab man herbergen den recken in der stadt der könig seine gäste wohl zu verpflegen bat die wunden ließ er hüten und warten fleißiglich wohl zeigte seine milde auch seinen feinden sich er sprach zu nun seid mir willkommen ich bin zu großen schaden durch eure schuld gekommen der wird mir nun vergolten wenn ich das schaffen kann gott lohne meinen freunden sie haben wohl an mir getan wohl mögt ihr ihnen danken sprach der lüdiger solche hohe geisel gewann kein könig mehr um ritterlich gewahrsam bieten wir großes gut und bitten daß ihr gnädiglich an euren widersachern tut ich will euch sprach er beide ledig lassen gehen nur daß meine feinde hier bei mir bestehen dafür verlang ich bürgschaft damit sie nicht mein land räumen ohne frieden darauf boten sie die hand man brachte sie zur ruhe wo man sie wohl verpflag und bald auf guten betten mancher wunde lag man schenkte den gesunden met und guten wein da konnte das gesinde nicht wohl fröhlicher sein die zerhauenen schilde man zum verschluss trug blutgefärbter sättel sah man da genug die ließ man verbergen so weinten nicht die frauen da waren reisemüde viel gute ritter zu schauen seiner gäste pflegen hieß der könig wohl von heimischen und fremden lag das land ihm voll er ließ die fährlich wunden gütlich verpflegen wie hart war da nieder nun ihr übermut gelegen die arzneikunst wußten denen bot man reichen sollt silber ungewogen dazu das lichte gold wenn sie die helden heilten nach des streites not dazu viel große gaben der könig seinen gästen bot wer wieder heim zu reisen sann in seinem mut den bat man noch zu bleiben wie man mit freunden tut der könig ging zu rate wie er lohne seinem lehn durch sie war sein wille nach allen ehren geschehn da sprach der könig gernot laßt sie jetzt hin dann über sechs wochen das kündigt ihnen an sollen sie wiederkehren zu einem hofgelag heil ist dann wohl mancher der jetzt schwer verwundet lag da bat auch um urlaub siegfried von niederland als dem könig gunther sein wille ward bekannt bat er ihn gar minniglich noch bei ihm zu bestehen wenn nicht um seine schwester so wär es nimmer geschehn dazu war er zu mächtig daß man ihm böte sollt so sehr er es verdiente der könig war ihm hold und all seine freunde die das mit angesehen was da von seinen händen war im streite geschehn er dachte noch zu bleiben um die schöne maid vielleicht daß er sie sähe das geschah auch nach der zeit wohl nach seinem wunsche ward sie ihm bekannt dann ritt er reich an freuden heim in seines vaters land der wirt bat alle tage des ritterspiels zu pflegen das tat mit gutem willen mancher junge degen auch ließ er sitz errichten vor worms an dem strand für die kommen sollten in der burgunden land nun hat auch in den tagen als sie sollten kommen kriemhild die schöne die märe wohl vernommen erstell ein hofgelage mit lieben freunden an da dachten schöne frauen mit großem fleiße daran gewand und band zu suchen das sie da wollten tragen ute die reiche vernahm die märe sagen von den stolzen recken die da sollten kommen da wurden aus dem einschlag viele reiche kleider genommen ihrer kinder halb bereiten ließ sie rock und kleid womit sich da zierten viel frauen und manche maid und viel der jungen recken aus burgundenland sie ließ auch manchem fremden bereiten herrlich gewandt ende des vierten abenteuers fünftes abenteuer des nibelungen liedes diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz das nibelungen lied übersetzt von karl josef simrock fünftes abenteuer wie siegfried kriemhilden zuerst ersah man sah die helden täglich nun reiten an den rhein die bei dem hofgelage gerne wollten sein und den königen zuliebe kamen in das land man gab ihrer vielen beides roß und gewand es war auch das gestühle allen schon bereit den höchsten und den besten so hörten wir bescheid zweiunddreißig fürsten zu dem hofgelag da zierten um die wette sich die frauen für den tag gar geschäftig sah man geiselherr das kind die heimischen und fremden empfing er holdgesinnt mit gernot seinem bruder und beider mannen da wohl grüßten sie die degen wie es nach ehren geschah viel goldroter sättel führten sie ins land zierliche schilde und herrlich gewand brachten sie zu reine bei dem hofgelag mancher ungesunde hing der freude wieder nach die wund zu bette liegend vor dem gelitten not die durften nun vergessen wie bitter sei der tod die siechen und die kranken vergaß man zu beklagen es freute sich ein jeder entgegen festlichen tagen wie sie da leben wollten in gastlichem genuß wonnen ohne maßen der freuden überfluß hatten alle leute so viel man immer fand da hub sich große wonne über gunthers ganzes land an einem pfingstmorgen sah man sie alle gehen wonniglich gekleidet viel degen aus ersehn fünftausend oder drüber dem hofgelag entgegen da hub um die wette sich viel kurzweil aller wegen der wirt hat im sinne was er schon längst erkannt wie von ganzem herzen der held von niederland seine schwester liebe sah er sie gleich noch nie der man das lob der schönheit vor allen jungfrauen lieh er sprach nun ratet alle freund oder untertan wie wir das hofgelage am besten stellen an daß man uns nicht schelte darum nach dieser zeit zuletzt doch an den werken liegt das lob das man uns beut da sprach zu dem könige von metz herr ortewein soll dies hofgelage mit vollen ehren sehn so laßt eure gäste die schönen kinder sehn denen so viel ehren in burgundenland geschehn was wäre mannes wonne was freut er sich zu schauen wenn nicht schöne mägdelein und herrliche frauen drum laßt eure schwester vor die gäste gehen der rat war manchem helden zu hoher freude geschehn dem will ich gerne folgen der könig sprach da so alle die es erfuhren waren darüber froh er entbot es frau uten und ihrer tochter schön daß sie mit ihren meiden hin zu hofe sollten gehen da ward aus den schreinen gesucht gut gewandt so viel man eingeschlagen der lichten kleider fand der borten und der spangen das lag genug bereit da zierte sich gar minniglich manche weidliche maid mancher junge recke wünschte heut so sehr daß er wohlgefallen möchte den frauen her daß er dafür nicht nähme ein reiches königsland sie sahen die gar gerne die sie nie zuvor gekannt da ließ der reiche könig mit seiner schwester gehen hundert seiner recken zu ihrem dienst ersehn und dem ihrer mutter die schwerter in der hand das war das hofgesinde in der burgunden land uhte die reiche sah man mit ihr kommen die hatten schöner frauen sich zum geleit genommen hundert oder drüber geschmückt mit reichem kleid auch folgte kriemhilden manche weidliche maid aus einer kemenate sah man sie alle gehen da mußte heftig drängen von helden bald geschehen die alle harrend standen ob es möchte sein daß sie da fröhlich säen dieses edle mägdelein nun kam die minnigliche wie das morgenrot tritt aus trüben wolken da schied von mancher not der sie im herzen hegte was lange war geschehen er sah die minnigliche nun gar herrlich vor sich stehen von ihrem kleide leuchtete mancher edle stein ihre rosenrote farbe gab wonniglichen schein was jemand wünschen mochte er mußte doch gestehen daß er hier auf erden noch nicht so schönes gesehen wie der lichte vollmond vor den sternen schwebt des schein so hell und lauter sich aus den wolken hebt so glänzte sie in wahrheit vor andern frauen gut das mochte wohl erhöhen den zieren helden den mut die reichen kämmerlinge schritten vor ihr her die hochgemuten degen ließen es nicht mehr sie drängten daß sie säen die minnigliche maid siegfried dem degen war es lieb und wieder leid er sann in seinem sinne wie dacht ich je daran daß ich dich minnen sollte das ist ein eitler wahn soll ich dich aber meiden so wär ich sanfter tot er ward von gedanken oft bleich und oft wieder rot da sah man den sieglinden sohn so minniglich da stehn als wär er entworfen auf einem pergamen von guten meisters händen gern man ihm zugestand daß man nie im leben so schönen helden noch fand die mit kriemhilden gingen die hießen aus den wegen allenthalben weichen dem folgte mancher degen die hochgetragenen herzen freute man sich zu schauen man sah in hohen züchten viel der herrlichen frauen da sprach von burgunden der könig gernot dem helden der so gütlich euch seine dienste bot gunther lieber bruder dem bietet hier den lohn vor allen diesen recken des rates spricht man mir nicht hohn heißet siegfrieden zu meiner schwester kommen daß ihn das mägdlein grüße das bringt uns immer frommen die niemals recken grüßte soll sein mit grüßen pflegen daß wir uns so gewinnen diesen zierlichen degen des wirtes freunde gingen dahin wo man ihn fand sie sprachen zu dem recken aus dem niederland der könig will erlauben ihr sollt zu hofe gehen seine schwester soll euch grüßen die ehre soll euch geschehen der rede war der degen in seinem mut erfreut er trug in seinem herzen freude sonderleid daß er der schönen ute tochter sollte sehen in minniglichen züchten empfing sie siegfrieden schön als sie den hochgemuten vor sich stehen sah ihre farbe ward entzündet die schöne sagte da willkommen herr siegfried ein edler ritter gut da ward ihm von dem grüße gar wohl erhoben der mut er neigte sich ihr minniglich als er den dank ihr bot da zwang sie zueinander sehnender minne not mit liebem blick der augen sahen einander an der held und auch das mägdlein das ward verstohlen getan ward da mit sanftem drucke geliebkost weiße hand in herzlicher minne das ist mir unbekannt doch kann ich auch nicht glauben sie hättens nicht getan liebebedürftge herzen täten unrecht daran zu des sommers zeiten und in des maientagen durft er in seinem herzen nimmer wieder tragen so viel hoher wonne als er dagewann da die ihm an der hand ging die der held zu minnen sann da gedachte mancher recke hei wär mir so geschehn daß ich so bei ihr ginge wie ich ihn gesehn oder bei ihr läge das nähm ich willig hin es diente nie ein recke so gut noch einer königin aus welchen königs landen ein gast gekommen war er nahm im ganzen saale nur dieser beiden war ihr ward erlaubt zu küssen den weidlichen mann ihm ward in seinem leben nie so liebes getan von dänemark der könig hub an und sprach zur stund des hohen großes willen liegt gar mancher wund wie ich wohl hier gewahre von siegfriedens hand gott laß ihn nimmer wieder kommen in der dänen land da hieß man allenthalben weichen aus den wegen kriemhild der schönen manchen kühnen degen sah man wohlgezogen mit ihr zur kirche gehn bald ward von ihr geschieden dieser degen ausersehn da ging sie zu dem münster und mit ihr fiel der fraun da war in solcher zierde die königin zu schaun daß da hoher wünsche mancher ward verloren sie ward zur augenweide viel der recken auserkoren kaum erharrte siegfried bis schloß der meßgesang er mochte seinem heile des immer sagen dank daß ihm so gewogen war die er im herzen trug auch war er der schönen nach verdiensten hold genug als sie aus dem münster nach der messe kam lud man wieder zu ihr den helden lobesam da begann ihm erst zu danken die minnigliche maid daß er vor allen recken so kühn gefochten im streit nun lohn euch gott herr siegfried sprach das schöne kind daß ihr das verdientet daß euch die recken sind so hold mit ganzer treue wie sie zumal gestehn da begann er frau kriemhilden minniglich anzusehen stets will ich ihnen dienen sprach siegfried der degen und will mein haupt nicht eher zur ruhe niederlegen bis ihr wunsch geschehen solang mein leben währt das tu ich frau kriemhild daß ihr mir minne gewährt innerhalb zwölf tagen so oft es neu getagt sah man bei dem degen die wonnigliche magd so sie zu hofe durfte vor ihren freunden gehn der dienst war dem recken aus großer liebe geschehn freude und wonne und lauten schwerterschall vernahm man alle tage vor könig gunthers saal davor und darinnen von manchem kühnen mann von ortwein und hagen wurden wunder viel getan was man zu üben wünschte dazu sah man bereit in völligem maße die degen kühn im streit da machten vor den gästen die recken sich bekannt es war eine zierde könig gunthers ganzem land die lange wundgelegen wagten sich an den wind sie wollten kurzweilen mit des königs ingesinnt schirmen mit den schilden und schießen manchen schaft des halfen ihnen viele sie hatten grösliche kraft bei dem hofgelage ließ sie der wirt verpflegen mit der besten speise es durfte sich nicht regen nur der kleinste tadel der fürsten mag entstehn man sah ihn jetzo freundlich hin zu seinen gästen gehen er sprach ihr guten recken bevor ihr reitet hin so nehmt meine gaben also steht mein sinn ich will euch immer danken verschmäht nicht mein gut es unter euch zu teilen hab ich willigen mut die vom dänenlande sprachen gleich zur hand bevor wir wieder reiten heim in unser land gewährt uns steten frieden das ist uns recken not und sind von euren diegen viel der lieben freunde tot genesen von den wunden war lüdegast derweil der vogt des sachsenlandes war bald vom kampfe heil etliche tote ließen sie im land da ging der könig gunther hin wo er siegfrieden fand er sprach zu dem recken nun rat mir wie ich tu unsere gäste wollen reiten morgen fru und gehen um stete sühne mich und die meinen an nun rat kühnern legen was dich dünke wohlgetan was mir die herren bieten das will ich dir sagen was fünfhundert mähren an gold mögen tragen das bieten sie mir gerne für ihre freiheit an da sprach aber siegfried das wär übel getan ihr sollt sie beide ledig von hinnen lassen ziehen nur daß die edeln recken sich hüten für derhin vor feindlichem reiten hier in euer land laßt euch zu pfande geben der beiden könige hand dem rat will ich folgen so gingen sie hin dann seinen widersachern ward es kundgetan des golds begehren niemand das sie geboten eh daheim den lieben freunden war nach den hermüden weh viel schilde schatz beladen trug man da herbei das teilt er ungewogen seinen freunden frei an fünfhundert marken und manchem wohl noch mehr gernot riet es guntern dieser degen kühn und her um urlaub baten alle sie wollten nun hin dann da kamen die gäste vor kriemhild heran und dahin auch wo frau ute saß die königin es zogen nie mehr degen so wohl beurlaubt dahin die herbergen leerten sich als sie von dannen ritten doch verblieb im lande mit herrlichen sitten der könig mit den seinen und mancher edle mann die gingen alle tage zu frau kriemhild heran da wollt auch urlaub nehmen siegfried der gute held verzweifelnd zu erwerben worauf sein sinn gestellt der könig hörte sagen er wolle nun hin dann geiselher der junge ihn von der reise gewann wohin edler siegfried wohin reitet ihr hört meine bitte bleibt bei den recken hier bei gunther dem könig und bei seinem lehn hier sind vielschöne frauen die läßt man euch gerne sehn da sprach der starke siegfried so laßt die rosse stehn von hinnen wollt ich reiten das lass ich mir vergehen tragt auch hinweg die schilde wohl wollt ich in mein land davon hat mich herr geiselher mit großen treuen gewand so verblieb der kühne dem freund zuliebe dort auch wär ihm in den landen an keinem andern ort so wohl als hier geworden daher es nun geschah daß er alle tage die schöne kriemhild ersah ihrer hohen schönheit willen der degen da verblieb mit mancher kurzweile man nun die zeit vertrieb nur zwang ihn ihre minne die schuf ihm oftmals not darum hernach der kühne lag zu großem jammer tot ende des fünften abenteuers sechstes abenteuer des nibelungenliedes diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz das nibelungenlied übersetzt von karl josef simrock sechstes abenteuer wie gunther um brunhild gen isenland fuhr wieder neue meere erhob sich über rhein man sagte sich da wäre manch schönes mägdelein sich eins davon zu werben sann könig gunthers mut das dauchte seine recken und die herren alle gut es war eine königin gesessen über meer ihr zu vergleichen war keine andere mehr schön war sie aus der maßen und groß ihre kraft sie schoß mit schnellen degen um ihre minne den schaft den stein warf sie ferne nachdem sie weithin sprang wer ihrer minne gärte der mußte sonder wank drei spiel ihr abgewinnen der frauen wohlgeboren gebrach es ihm an einem so war das haupt ihm verloren die königstochter hatte das manches mal getan das erfuhr am reine ein ritter wohlgetan der seine sinne wandte auf das schöne weib drum mußten bald viel degen verlieren leben und leib als einst mit seinen leuten saß der könig her ward es von allen seiten beraten hin und her welche ihr herr sich sollte zum gemahl erschauen die er zum weibe wollte und dem land geziemte zur frauen da sprach der vogt vom reine ich will an die see hin zu brunhilden wie es mir ergeh um ihre minne wag ich leben und leib die will ich verlieren gewinn ich nicht sie zum weib das möcht ich wieder raten sprach siegfried wieder ihn so grimmiger sitte pflegt die königin um ihre minne werben das kommt hoch zu stehen drum mögt ihrs wohl entraten auf diese reise zu gehen da sprach der könig gunther ein weib ward noch nie so stark und kühn geboren im streit wollte ich sie leichtlich überwinden allein mit meiner hand schweigt sprach der siegfried sie ist euch noch unbekannt und wären eurer viere die könnten nicht gedeihen vor ihrem grimmen zorne drum laßt den willen sein das rat ich euch in treuen entgeht ihr gern dem tod so macht um ihre minne euch nicht vergebliche not sie sei so stark sie wolle die reise muß ergehen hin zu brunhilden mag mir was will geschehn ihrer hohen schönheit willen gewagt muß es sein vielleicht daß gott mir füget daß sie uns folgt an den rhein so will ich euch raten begann da hagen bittet siegfrieden mit euch zu tragen die last dieser sorge das ist der beste rat weil er von brunhilden so gute kunde doch hat er sprach viel edler siegfried willst du mir helfer sein zu werben um die schöne tu nach der bitte mein und gewinn ich mir zu trauten das herrliche weib so verwag ich deinet willen ehre leben und leib zur antwort gab ihm siegfried könig siegmunds sohn ich will es tun versprichst du die schwester mir zum lohn kriemhild die schöne eine königin her sonst keines lohns begehre ich nach meinen arbeiten mehr das gelob ich sprach gunther siegfried dir an die hand und kommt die schöne brunhild her in dieses land so will ich dir zum weibe meine schwester geben so magst du mit der schönen immer in freuden leben des schwuren sich eide diese recken her da schuf es ihnen beiden viel müh und beschwer eh sie die wohlgetane brachten an den rhein es mußten die kühnen darum in großen sorgen sein von wilden gezwergen hab ich hören sagen daß sie in hohlen bergen wohnen und schirme tragen die heißen tarnkappen von wunderbarer art wer sie am leibe trage der sei gar wohl darin bewahrt vor schlägen und vor stichen ihn mög auch niemand sehen solang er drin verweile hören doch und spähen mag er nach seinem willen daß niemand ihn erschaut ihm wachsen auch die kräfte wie uns die märe vertraut die tarnkappe führte nun siegfried mit hindern die der kühne degen mit sorgen einst gewann von einem gezwerge mit namen alberich da schickten sich zur reise recken kühn und ritterlich wenn der starke siegfried die tarnkappe trug so gewann er drinnen der kräfte genug zwölf männer stärke so wird uns gesagt er erwarb mit großen listen diese herrliche magd auch war so beschaffen die nebelkappe gut ein jeder mochte drinnen tun nach seinem mut was er immer wollte daß ihn doch niemand sah damit gewann er brunhild durch die ihm bald viel leid geschah nun sage mir siegfried eh unsere fahrt gescheh wie wir mit vollen ehren kommen über see sollen wir ritter führen in brunhildens land dreißigtausend degen die werden eilends besandt wie viel wir volkes führten sprach siegfried wieder ihn so grimmiger sitte pflegt die königin das müßte doch ersterben vor ihrem übermut ich will euch besser raten degen ihr kühn und gut in reckenweise fahren lasst uns zu tal den rhein die will ich euch nennen die das sollen sein zu uns zwein noch zweie und niemand anders mehr daß wir die frau erwerben was auch geschehe nachher der gesellen bin ich einer du sollst der andre sein und hagen der dritte wir mögen wohl gedeihen der vierte das sei dankwart dieser kühne mann es dürfen andre tausend zum streite nimmer uns nahen die märe wüßt ich gerne der könig sprach da so eh wir von hinnen führen des wär ich herzlich froh was wir für kleider sollten vor brunhilden tragen die uns geziemen möchten siegfried das sollst du mir sagen gewand das allerbeste das man irgend fand trägt man zu allen zeiten in brunhildens land drum laß uns reiche kleider vor den frauen tragen daß wir's nicht schande haben hört man künftig von uns sagen da sprach der gute degen so will ich selber gehen zu meiner lieben mutter ob es nicht mag geschehen daß ihre schönen mägde uns schaffen solch gewand daß wir mit ehren tragen in der hehren jungfrau land da sprach von tronje hagen mit herrlichen sitten was wollt ihr eure mutter um solche dienste bitten laßt eure schwester hören euren sinn und mut die ist so kunstreich unsere kleider werden gut da entbot er seiner schwester erwünsche sie zu sehn und auch der degen siegfried ehe sie das ließ geschehen da hatte sich die schöne geschmückt mit reichem kleid daß die herren kamen schuf ihr wenig herzeleid da war auch ihr gesinde geziert nach seinem stand die fürsten kamen beide als sie das befand erhob sie sich vom sitze wie höfisch sie da ging als sie den edlen fremdling und ihren bruder empfing willkommen sei mein bruder und der geselle sein nun möchte ich gerne wissen sprach das mägdelein was euch herren geliebe daß ihr zu hofe kommt laßt mich doch hören was euch edlen recken frommt da sprach könig gunther frau ich wills euch sagen wir müssen große sorge bei hohem mute tragen wir wollen werben reiten fern in fremdes land und hätten zu der reise gerne zierlich gewandt nun sitzt lieber bruder sprach das königskind und laßt mich erst erfahren wer die frauen sind die ihr begehrt zu minnen in fremder köhn gelandt die auserwählten beide nahm das mägdelein bei der hand hin ging sie mit den beiden wo sie gesessen war auf prächtgen ruhe betten das glaubt mir für wahr mit eingewirkten bildern in gold wohl erhaben sie mochten bei der frauen gute kurzweile haben freundliche blicke und gütliches sehn das mochte von den beiden da wohl viel geschehn er trug sie in dem herzen sie war ihm wie sein leben er erwarb mit großem dienste daß sie ihm ward zu weib gegeben da sprach der edle könig viel liebe schwester mein ohne deine hilfe kann es nimmer sein wir wollen abenteuern in brunhildens land da müssen wir vor frauen tragen herrlich gewand da sprach die königstochter viel lieber bruder mein kann euch an meiner hilfe dabei gelegen sein so sollt ihr inne werden ich bin dazu bereit versagt sie ein anderer euch das wäre kriemhilden leid ihr sollt mich edler ritter nicht in sorgen bitten ihr sollt mir gebieten mit herrlichen sitten was euch gefallen möge dazu bin ich bereit und tu's mit gutem willen sprach die wonnigliche maid wir wollen liebe schwester tragen gut gewand das soll bereiten helfen eure weiße hand lasst eure mägdlein sorgen daß es uns herrlich steht da man uns diese reise doch vergebens widerrät da begann die jungfrau nun hört was ich sage wir haben selber seide befehlt daß man uns trage gestein auf den schilden so schaffen wir das kleid daß ihr mit ehren traget vor der herrlichen maid wer sind die gesellen sprach die königin die mit euch gekleidet zu hofe sollen ziehen das bin ich selb vierter noch zwei aus meinem lehn dankwart und hagen sollen mit uns zu hofe gehen nun merkt liebe schwester wohl was wir euch sagen sorgt daß wir vier gesellen zu vier tagen tragen je der kleider dreierlei und also gut gewand daß wir ohne schande räumen brunhildens land das gelobte sie den recken die herren schieden hin da berief der jungfrauen kriemhild die königin aus ihrer kemenate dreißig mägdelein die gar sinnreich mochten zu solcher kunstübung sein in arabische seide so weiß als der schnee und gute zazamanka so grün als der klee legten sie gesteine das gab ein gut gewand kriemhild die schöne schnitz mit eigner hand von seltener fische häuten bezüge wohlgetan zu schauen fremd den leuten so viel man nur gewann bedeckten sie mit seide darein ward gold getragen man mochte große wunder von den lichten kleidern sagen aus dem land marokko und auch von libya der allerbesten seide die man jemals sah königskinder tragen der hatten sie genug wohl ließ sie kriemhild schauen wie sie liebe für sie trug da sie so teure kleider begehrt zu ihrer fahrt hermelinfelle wurden nicht gespart darauf von kohlenschwärze mancher flecken lag das trügen schnelle helden noch gern bei einem hofgelag aus arabischem golde glänzte mancher stein der frauen un muße war nicht zu klein sie schufen die gewande in sieben wochen zeit da war auch ihr gewaffen den guten degen bereit als sie gerüstet standen sah man auf dem rhein fleißiglich gezimmert ein starkes schiffelein das sie da tragen sollte hernieder an die see den edeln jungfrauen war von arbeiten weh da sagte man den recken es sei für sie zur hand das sie tragen sollten das zierliche gewand was sie erbeten hatten das war nun geschehen da wollten sie nicht länger mehr am reine bestehen zu den hergesellen ein bote ward gesandt ob sie schauen wollten ihr neues gewand ob es den helden wäre zu kurz oder lang es war von rechtem maße des sagten sie den frauen dank vor wen sie immer kamen die mußten all gestehen sie hätten nie auf erden schöner gewand gesehen drum mochten sie es gerne da zu hofe tragen von besserm ritterstaate wußten niemand mehr zu sagen den edeln meiden wurde höchlich dank gesagt da baten um urlaub die recken unverzagt in ritterlichen züchten taten die herren das da wurden lichte augen getrübt von weinen und nass sie sprach viel lieber bruder ihr bliebet besser hier und wirbt andere frauen klüger schien es mir wo ihr nicht wagen müßtet leben und leib ihr fändet in der nähe wohl ein so hochgeboren weib sie ahnten wohl im herzen ihr künftig ungemach sie mußten alle weinen was da auch einer sprach das gold von ihren brüsten ward von tränen fahl die fielen ihnen dichte von den augen zu tal da sprach da sprach sie bei leib und leben bei leib und leben da dankt ihm schön das mägdelein die goldroten schilde trug man an den strand und schaffte zu dem schiffe all ihr rüst gewand ihre rosse ließ man bringen sie wollten nun hin dann wie da von schönen frauen so großes weinen begann da stellte sich ins fenster manch minnigliches kind das schiff mit seinem segel ergriff ein hoher wind die stolzen hergesellen saßen auf dem rhein da sprach der könig gunther wer soll nun schiffmeister sein das will ich sprach siegfried ich kann euch auf der flut wohl von hinnen führen das wißt helden gut die rechten wasserstraßen sind mir wohl bekannt so schieden sie mit freuden aus der burgunden land eine ruderstange siegfried ergriff vom gestade schob er kräftig das schiff gunther der kühne ein ruder selber nahm da huben sich vom lande die schnellen ritter lobesam sie führten reichlich speise dazu guten wein den besten den sie finden mochten um den rhein ihre rosse standen still in guter ruh das schiff ging so eben kein ungemach stieß ihnen zu ihre starken segelseile streckte die luft mit macht sie fuhren zwanzig meilen eh niedersank die nacht mit günstigem winde nieder nach der see ihr starkes arbeiten tat noch schönen frauen weh an dem zwölften morgen wie wir hören sagen da hatten sie die winde weit hinweg getragen nach isenstein der feste in brunhildens land das ihrer keinem außer siegfried bekannt als der könig gunther so viel der burgen sah und auch der weiten marken wie bald sprach er da nun sagt mir freund siegfried ist euch das bekannt wem sind diese burgen und wem das herrliche land ich hab all mein leben das muß ich wohl gestehn so wohlgebauter burgen nie so viel gesehen irgend in den landen als wir hier ersahen der sie erbauen konnte war wohl ein mächtiger mann zur antwort gab ihm siegfried das ist mir wohl bekannt brunhilden sind sie die burgen wie das land und isenstein die feste glaubt mir fürwahr da mögt ihr heute schauen schöner frauen große schar ich will euch helden raten seid von einem mut und sprecht im gleichem sinne so dünkt es mich gut denn wenn wir heute vor brunhilden gehen so müssen wir in sorgen vor der königstochter stehen wenn wir die minnigliche bei ihren leuten sehn sollt ihr erlauchte helden nur einer rede stehn Gunther sei mein lehnsherr und ich ihm untertan so wird ihm sein verlangen nach seinem wunsche getan sie waren all willfährig zu tun wie er sie hieß in seinem übermute es auch nicht einer ließ sie sprachen wie er wollte wohl frommt es ihnen da als der könig gunther die schöne brunhild ersah wohl tu ich's nicht so gerne dir zu lieb allein als um deine schwester das schöne mägdelein die ist mir wie die seele und wie mein eigener leib ich will es gern verdienen daß sie werde mein weib Ende des sechsten Abenteuers siebentes Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock siebentes Abenteuer wie Gunther Brunhilden gewann ihr Schifflein unterdessen war auf dem Meer zur Burg herangeflossen da sah der König her oben in den Fenstern manche schöne Maid daß er sie nicht erkannte das war in Wahrheit ihm leid er fragte Siegfrieden den Gesellen sein hättet ihr wohl Kunde um diese mägdelein die dort herniederschauen nach uns auf die Flut wie ihr Herr auch heiße so tragen sie hohen Mut da sprach der kühne Siegfried nun sollt ihr heimlich spähen nach den Jungfrauen und sollt mir dann gestehen welche ihr nehmen wolltet wer euch die Wahl verliehen das will ich sprach Gunther dieser Ritter schnell und kühn so schau ich ihrer eine in jenem Fenster an im schneeweißen Kleide die ist so wohlgetan die wählen meine Augen so schön ist sie von Leib wenn ich gebieten dürfte sie müßte werden mein Weib dir hat recht erkoren deiner Augen schein es ist die edle Brunhild das schöne Mägdelein nach der das Herz dir ringet der Sinn und auch der Mut all ihr Gebaren dauchte König Gunthern gut da hieß die Königstochter von den Fenstern gehen die minniglichen Meide sie sollten da nicht stehen zum Anblick für die Fremden sie folgten unverwandt was da die Frauen taten das ist uns auch wohl bekannt sie zierten sich entgegen den unkunden Herrn wie es immer taten schöne Frauen gern dann an die engen Fenster traten sie heran wo sie die Helden sahen das ward aus Neugier getan nur ihrer Viere waren die kamen in das Land Siegfried der Kühne ein Roß zog auf den Strand das sahen durch die Fenster die schönen Frauen an große Ehre dauchte sich König Gunther getan er hielt ihm bei dem Zaume das zierliche Roß das war gut und stattlich stark dazu und groß bis der König Gunther fest im Sattel saß also dient ihm Siegfried was er hernach doch ganz vergaß dann zog er auch das Seine aus dem Schiff heran er hatte solche Dienste gar selten sonst getan daß er am Stegreif Helden gestanden wär das sahen durch die Fenster die schönen Frauen her es war in gleicher Weise den Helden allbereit von schneeblanker Farbe das Roß und auch das Kleid dem einen wie dem andern und schön der Schilde rannt die warfen hellen Schimmer an der edlen Recken Hand ihre Sättel wohlgesteinet die Brustriemen schmal so ritten sie herrlich vor Brunhildens Saal daran hingen Schellen von Lichtem Golde rot sie kamen zu dem Lande wie ihr Hochsinn gebot mit Speeren neu geschliffen mit wohlgeschaffenem Schwert das bis auf die Sporen ging den Helden wert die Wohlgemuten führten es scharf genug und breit das alles sah Brunhild diese herrliche Maid mit ihnen kam auch Dankwart und sein Bruder Hagen diese beiden trugen wie wir hören sagen von Raben schwarzer Farbe reichgewirktes Kleid neu waren ihre Schilde gut dazu auch lang und breit von India dem Lande trugen sie Gestein das warf an ihrem Kleide auf und ab den Schein sie ließen unbehütet das Schifflein bei der Flut so ritten nach der Feste die Helden kühn und gut sechsundachtzig Türme sahen sie darin zumal drei weite Pfalzen und einen schönen Saal von edelm Marmelsteine so grün wie das Gras darin die Königstochter mit ihrem Ingesinde saß die Burg war erschlossen und weithin aufgetan Brunhildens Mannen liefen alsbald heran und empfingen die Gäste in ihrer Herrin Land die Rossen nahm an ihnen und die Schilde von der Hand da sprach der Kämre einer gebt uns euer Schwert und die lichten Panzer das wird euch nicht gewährt sprach Hagen von Tronje wir wollen's selber tragen da begann ihm Siegfried von des Hofs Gebrauch zu sagen in dieser Burg ist Sitte das will ich euch sagen keine Waffen dürfen da die Gäste tragen laßt sie von hinnen bringen das ist wohlgetan ihm folgte wieder Willen Hagen König Gunthers Mann man ließ den Gästen schenken und schaffen gute Ruh manchen schnellen Recken sah man dem Hofe zu allenthalben Eilen in fürstlichem Gewand doch wurden nach den Kühnen ringsher die Blicke gesandt nun wurden auch Brunhilden gesagt die Mähren daß unbekannte Recken gekommen wären in herrlichem Gewande geflossen auf der Flut da begann zu fragen diese Jungfrau schön und gut ihr sollt mich hören lassen sprach das Mägdelein wer die unbekannten Recken mögen sein die ich dort stehen sehe in meiner Burg soher und wem zulieb die Helden wohl gefahren sind hieher des Gesindes sprach da einer Frau ich muß gestehn daß ich ihrer keinen je zuvor gesehn doch einer steht darunter der Siegfrieds Weise hat den sollt ihr wohl empfangen das ist in Treuen mein Rat der andere der Gesellen gar löblich dünkt er mich wenn er die Macht besäße zum König ziemt er sich ob weiten Fürsten landen sollt er die versehn man sieht ihn bei den andern so recht herrlich da stehn der dritte der Gesellen der hat herben Sinn doch schönen Wuchs nicht minder reiche Königin die Blicke sind gewaltig deren so viel er tut er trägt in seinem Sinne wän ich grimmigen Mut der jüngste darunter gar löblich dünkt er mich man sieht den reichen Degen so recht minniglich in jungfräulicher Sitte und edler Haltung stehn wir müßtens alle fürchten wär ihm ein Leid hier geschehn so freundlich er gebare so wohl getan sein Leib er brächte doch zum Weinen manch weidliches Weib wenn er zürnen sollte sein Wuchs ist wohl so gut er ist an allen Tugenden ein Degen kühn und wohlgemut da sprach die Königstochter nun bringt mir mein Gewand und ist der starke Siegfried gekommen in mein Land um meiner Minne willen es geht ihm an den Leib ich fürcht ihn nicht so heftig daß ich würde sein Weib Brunhild die Schöne trug bald erlesen Kleid auch gab ihr Geleite manche schöne Maid wohl hundert oder drüber sie all in reicher Zier die Gäste kam zu schauen manches edle Weib mit ihr bei ihnen gingen Degen aus Isenland Brunhildens Recken die Schwerter in der Hand fünfhundert oder drüber das war den Gästen Leid sich hoben von den Sitzen die kühnen Helden allbereit als die Königstochter Siegfrieden sah wohlgezogen sprach sie zu dem Gaste da seid willkommen Siegfried hier in diesem Land was meint eure Reise das macht mir bitte ich bekannt viel Dank laßt euch sagen Frau Brunhild daß ihr mich geruht zu grüßen Fürstentochter Mild vor diesem edlen Recken der hier vor mir steht denn der ist mein Lehnsherr der Ehre Siegfried wohl enträt er ist am reine König was soll ich sagen mehr dir nur zuliebe fuhren wir hierher er will dich gerne minnen was ihm geschehen mag nun bedenke dich bei Zeiten mein Herr läßt nimmermehr nach er ist geheißen Gunther ein König reich und her erwirbt er deine Minne nicht mehr ist sein Begehr Deinthalbem mit ihm tat ich diese Fahrt wenn er mein Herr nicht wäre ich hätt es sicher gespart sie sprach wenn er dein Herr ist und du in seinem Lehn will er die ich erteile meine Spiele dann bestehen und bleibt darin der Meister so werd ich sein Weib doch ist's daß ich gewinne es geht euch allen an den Leib da sprach von Tronje Hagen so zeig uns Königin was ihr für Spiel erteilet ehe euch den Gewinn mein Herr Gunther ließe so müßt es übel sein er mag wohl noch erwerben ein so schönes Megdelein den Stein soll er werfen und springen danach den Speer mit mir schießen drum sei euch nicht zu jach ihr verliert hier mit der Ehre Leben leicht und Leib drum mögt ihr euch bedenken sprach das minnigliche Weib Siegfried der Schnelle ging zu dem König hin und bat ihn frei zu reden mit der Königin ganz nach seinem Willen angstlos soll er sein ich will dich wohl behüten vor ihr mit den Listen mein da sprach der König Gunther Königstochter her erteilt mir was ihr wollet und wär es auch noch mehr eurer Schönheit willen bestünd ich alles gern mein Haupt will ich verlieren gewinnt ihr mich nicht zum Herrn als da seine Rede vernahm die Königin bat sie wie er ziemte das Spiel nicht zu verziehen sie ließ sich zum Streite bringen ihr Gewand einen goldenen Panzer und einen guten Schildesrand ein Seiden Waffenhemde zog sie an die Maid daß ihr keine Waffe verletzen konnt im Streit von Zeugen wohl geschaffen aus Libya dem Land lichtgewehrte Borten erglänzten rings an dem Rand derweil hat ihr Übermut den Gästen schwer gedreut Dankwart und Hagen die standen unerfreut wie es dem Herrn erginge sorgte sehr ihr Mut sie dachten unsere Reise bekommt uns Recken nicht gut derweilen ging Siegfried der listige Mann ehe es wer bemerkte an das Schiff heran wo er die Tarnkappe verborgen liegen fand in die er hurtig schlüpfte da war er niemand bekannt er eilte bald zurücke und fand hier Recken viel die Königin erteilte da ihr hohes Spiel da ging er hin verstohlen und daß sie niemand sah von allen die da waren was durch Zauber geschah es war ein Kreis gezogen wo das Spiel geschehen vor kühnen Recken sollte die es wollten sehn wohl siebenhundert sah man Waffen tragen wer das Spiel gewenne das sollten sie nach Wahrheit sagen da war gekommen Brunhild die man gewaffnet fand als ob sie streiten wolle um aller Köhn geland wohl trug sie auf der Seide viel Golddrähte fein ihre minnigliche Farbe gab darunter holden Schein nun kam ihr Gesinde das trug herbei zu Hand aus allrotem Golde einen Schildesrand mit hartem Stahlbeschlage mächtig groß und breit worunter spielen wollte diese minnigliche Maid an einer edlen Borte ward der Schild getragen auf der Edelsteine Grasgrüne lagen die tauschten mannigfaltig gefunkel mit dem Gold es bedurfte großer Kühnheit dem die Jungfrau wurde hold der Schild war untern Buckeln so ward uns gesagt von dreier Spannen Dicke den trug hernach die Magd an Stahl und auch an Golde war er reich genug den ihrer Kämre eine mit Mühe Selbvierter trug als der starke Hagen den Schild hertragen sah in großem Unmute sprach der Tronja da wie nun König Gunther an Leben geht's und Leib die ihr begehrt zu minnen die ist ein teuflisches Weib hört noch von ihren Kleidern deren hatte sie genug von Azzergauger Seide einen Wappenrock sie trug der kostbar war und edel daran warf hellen Schein von der Königstochter gar mancher herrliche Stein da brachten sie der Frauen mächtig und breit einen scharfen Wurfspieß den verschoss sie alle Zeit stark und ungefüge groß dazu und schwer an seinen beiden Seiten schnitt gar grimmig der Speer von des Spießes schwere höret Wunder sagen wohl hundert Pfund Eisen war dazu verschlagen ihn trugen mühsam Dreie von Brunhildens Heer Gunther der Edle rang mit Sorgen da schwer er dacht in seinem Sinne was soll das sein hier der Teufel aus der Hölle wie schützt er sich vor ihr wär ich mit meinem Leben wieder an dem Rhein sie dürfte hier wohl lange meiner Minne ledig sein er trug in seinen Sorgen das wisset leid genug all seine Rüstung man ihm zur Stelle trug gewappnet stand der reiche König bald darin vor leid hätte Hagen schier gar verwandelt den Sinn da sprach Hagens Bruder der kühne Dankwart mich reut in der Seele her zu Hof die Fahrt nun hießen wir einst Recken wie verlieren wir den Leib soll uns in diesem Lande nun verderben ein Weib des muß mich sehr verdrießen daß ich kam in dieses Land hätte mein Bruder Hagen sein Schwert an der Hand und auch ich das meine sie sollten sachte gehen mit ihrem Übermute die in Brunhilds lehn sie sollten sich bescheiden das glaubet mir nur hätt ich den Frieden tausendmal bestärkt mit einem Schwur bevor ich sterben sähe den lieben Herren mein das Leben müßte lassen dieses schöne Mägdelein wir möchten ungefangen wohl räumen dieses Land sprach sein Bruder Hagen hätten wir das Gewand des wir zum Streit bedürfen und die Schwerter gut so sollte sich wohl sänften der schönen Frau über Mut wohl hörte was er sagte die Frau wohl getan über die Achsel sah sie ihn lächelnd an nun er so kühn sich dünket so bringt doch ihr Gewand ihre scharfen Waffen gebt den Helden an die Hand es kümmert mich so wenig ob sie gewaffnet sind als ob sie bloß da stünden so sprach das Königskind ich fürchte niemals Stärke den ich noch je gekannt ich mag auch wohl genesen im Streit vor des Königs Hand als man die Waffen brachte wie die Maid gebot dankwart der Kühne ward vor Freuden rot nun spielt was ihr wollt sprach der Degen wert Gunther ist unbezwungen wir haben wieder unser Schwert Brunhildens Stärke zeigte sich nicht klein man trug ihr zu dem Kreise einen schweren Stein groß und ungefüge rund dabei und breit ihn trugen kaum Zwölfe dieser Degen kühn im Streit den warf sie allerwegen wie sie den Speer verschoss darüber war die Sorge der Burgunden groß wen will der König werben sprach der Hagen laut wer sie in der Hölle doch des üblen Teufels braut an ihre weißen Arme sie die Ärmel wand sie schickte sich und faßte den Schild an die Hand sie schwang den Spieß zur Höhe das war des Kampfes Beginn Gunther und Siegfried bangten vor Brunhilds grimmem Sinn und wer ihm da Siegfried zu Hilfe nicht gekommen so hätte sie dem König das Leben wohl benommen er trat hinzu verstohlen und rührte seine Hand Gunther seine Künste mit großen Sorgen befand wer war's der mich berührte dachte der kühne Mann und wie er um sich blickte da traf er niemand an er sprach ich bin es Siegfried der Geselle dein du sollst ganz ohne Sorge vor der Königin sein gib aus deinen Händen den Schild laß mich ihn tragen und behalt im Sinne was du mich hörest sagen du habe die Gebärde ich will das Werk begehen als er ihn erkannte da war ihm Liebesgeschehn verhehl auch meine Künste das ist uns beiden gut so mag die Königstochter den hohen Übermut nicht an dir vollbringen wie sie gesonnen ist nun sieh doch welcher Kühnheit sie wider dich sich vermisst da schoß mit ganzen Kräften die herrliche Maid den Speer nach einem neuen Schild mächtig und breit den trug an der linken Sieglindens Kind das Feuer sprang vom Stahle als ob es wehte der Wind des starken Spießes schneide den Schild ganz durchdrang daß das Feuer lohend aus den Ringen sprang von dem Schusse fielen die kraftvollen Degen war nicht die Tarnkappe sie werden beide da erlegen Siegfried dem Kühnen vom Munde brach das Blut bald sprang er auf die Füße da nahm der Degen gut den Speer den sie geschossen ihm hatte durch den Rand den warf ihr jetzt zurücke Siegfried mit kraftvoller Hand er dacht ich will nicht schießen das Mägdlein warniglich des Spießes schneide kehrt er hinter den Rücken sich mit der Speerstange schoß er auf ihr Gewand daß es laut erhalte von seiner kraftreichen Hand das Feuer stob vom Panzer als trieb es der Wind es hatte wohl geschossen der sieglinde Kind sie vermochte mit den Kräften dem Schusse nicht zu stehen das wär von König Guntern in Wahrheit nimmer geschehen Brunnhild die Schöne bald auf die Füße sprang Gunter edler Ritter des Schusses hab ich Dank sie wähnt er hätte es selber mit seiner Kraft getan nein zu Boden warf sie ein viel stärkerer Mann da ging sie hin geschwinde zornig war ihr Mut den Stein hoch erhub sie die edle Jungfrau gut sie schwang ihn mit den Kräften weithin von der Hand dann sprang sie nach dem Wurfe das laut erklang ihr Gewand der Stein fiel zu Boden von ihr zwölf Klafter weit den Wurf überholte im Sprung die edle Maid hin ging der schnelle Siegfried wo der Stein nun lag Gunter mußt ihn wägen des Wurfs der verholene Pflag Siegfried war kräftig kühn und auch lang den Stein warf er ferner dazu er weiter sprang ein großes Wunder war es und künstlich genug daß er in dem Sprunge den König Gunter noch trug der Sprung war ergangen am Boden lag der Stein Gunter war's der Degen den man sah allein Brunhild die Schöne ward vor Zorne rot gewendet hatte Siegfried dem König Gunter den Tod zu ihrem Ingesinde sprach die Königin da als sie gesund den Helden an des Kreises Ende sah ihr meine Freund und Mannen tretet gleich heran ihr sollt dem König Gunter alle werden untertan da legten die Kühnen die Waffen von der Hand und boten sich zu Füßen von Burgundenland Gunter dem Reichen so mancher kühne Mann sie wähnten die Spiele hätt er mit eigener Kraft getan er grüßte sie gar minniglich wohl trug er höf'schen Sinn da nahm ihn bei der Rechten die schöne Königin sie erlaubt ihm zu gebieten in ihrem ganzen Land des freute sich da Hagen der Degen kühn und gewand sie bat den edlen Ritter mit ihr zurückzugehen zu dem weiten Saale wo mancher Mann zu sehen und Manns aus Furcht den Degen nun desto besser bot Siegfrieds Kräfte hatten sie erledigt aller Not Siegfried der Schnelle war wohl schlau genug daß er die Tarnkappe aufzubewahren trug dann ging er zu dem Saale wo manche Frau saß er sprach zu dem König gar listiglich tat er das was säumt ihr und beginnt die Spiele nicht die euch aufzugeben die Königin verspricht laßt uns doch bald erschauen wie es damit bestellt als wüßt er nichts von allem so tat der listige Held da sprach die Königstochter wie konnte das geschehen daß ihr nicht die Spiele Herr Siegfried habt gesehen worin hier Sieg errungen hat König Gunthers Hand zu Antwort gab ihr Hagen aus der Burgundenland er sprach da habt ihr Königin uns betrübt den Mut da war bei dem Schiffe Siegfried der Degen gut als der Vogt vom Reine das Spiel euch abgewann drum ist es ihm unkundig sprach da Gunthers Untertan nun wohl mir dieser Märe sprach Siegfried der Held daß hier eure Hochfahrt also ward gefällt und jemand lebt der euer Meister möge sein nun sollt ihr edle Jungfrau uns hinnen folgen an den Rhein da sprach die Wohlgetane das mag noch nicht geschehen erst frag ich meine Vettern und die in meinem Lehn ich darf ja nicht so leicht hin räumen dies mein Land meine höchsten Freunde die werden erst noch besandt da ließ sie ihre Boten nach allen Seiten gehen sie besandte ihre Freunde und die in ihrem Lehn daß sie zum Isensteine kämen unverwandt einem jeden ließ sie geben reiches herrliches Gewand da ritten alle Tage beides spart und fruh der feste Brunhildens die Recken scharweiß zu nun ja doch sprach der Hagen was haben wir getan wir erwarten uns zum Schaden hier die Brunhild untertan wenn sie mit ihren Kräften kommen in dies Land der Königin gedanken die sind uns unbekannt wie wenn sie uns zürnte so wären wir verloren und wär das edle Mägdlein uns zu großen Sorgen geboren da sprach der starke Siegfried dem will ich widerstehn was euch da Sorge schaffet das lass ich nicht geschehn ich will euch Hilfe bringen her in dieses Land durch auserwählte Degen die sind euch noch unbekannt ihr sollt nach mir nicht fragen ich will von hinnen fahren Gott mög eure Ehre derweil wohl bewahren ich komme bald zurücke und bring euch tausend Mann der aller besten Degen deren jemand Kunde gewann so bleibt nur nicht zu lange der König sprach da so wir sind eurer Hilfe nicht unbillig froh er sprach ich komme wieder gewiß in wenig Tagen ihr hättet mich versendet sollt ihr der Königin sagen Ende des siebenten Abenteuers 8. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 8. Abenteuer wie Siegfried nach den Nibelungen fuhr von dannen ging da Siegfried zum Hafen an den Strand in seiner Tarnkappe wo er ein Schifflein fand darin stand verborgen König Siegmunds Kind er führte es bald von dannen als ob es wehte der Wind den Steuermann sah niemand wie schnell das Schifflein floß von Siegfriedens Kräften die waren also groß da wähnten sie es trieb es ein starker Wind nein es führte Siegfried der schönen Sieglinde Kind nach des Tags verlaufe und in der einen Nacht kam er zu einem Lande von gewaltger Macht es war wohl hundert Rasten und noch darüber lang das Land der Nibelungen wo er den großen Schatz errang der Held fuhr der Held fuhr alleine nach einem Werder breit sein Schiff band er feste der Ritter allbereit er fand auf einem Berge eine Burg gelegen und suchte Herberge wie die Wegemüden pflegen da kam er vor die Pforte die ihm verschlossen stand sie bewahrten ihre Ehre wie Sitte noch im Land ans Tor begann zu klopfen der unbekannte Mann das wurde wohl behütet da traf er innerhalben an einen Ungefügen der da der Wache pflag bei dem zu allen Zeiten sein Gewaffen lag der sprach wer pocht so heftig da draußen an das Tor da wandelte die Stimme der kühne Siegfried davor und sprach ich bin ein Recke tut mir auf alsbald sonst erzürn ich etlichen hier außen mit Gewalt der gern in Ruhe läge und hätte sein Gemach das verdroß den Pförtner als der Siegfried so sprach der kühne Riese hatte die Rüstung angetan den Helm aufs Haupt gehoben der gewaltige Mann den Schild alsbald ergriffen und schwang nun auf das Tor wie lief er Siegfrieden da so grimmig an davor wie er zu Wecken wage so manchen kühnen Mann da wurden schnelle Schläge von seiner Hand getan der edle Fremdling schirmte sich vor manchem Schlag doch hieb ihm der Pförtner in Stücke seines Schilds beschlag mit einer Eisenstange so litt der Degen Not schier begann zu fürchten der Held den Grimmen tot als der Türhüter so mächtig auf ihn schlug dafür war ihm gewogen sein Herr Siegfried genug sie stritten so gewaltig die Burg gab wieder Hall man hörte fern das Tosen in König Nibelungs Saal doch zwang er den Pförtner zuletzt daß er ihn band kund ward diese Märe in allem Nibelungenland das Streiten hatte ferne gehört durch den Berg Alberich der Kühne ein wildes Gezwerg er waffnete sich balde und lief hin wo er fand diesen edlen Fremdling als er den Riesen eben band Alberich war mutig dazu auch stark genug Helm und Panzerringe er am Leibe trug und eine schwere Geißel von Gold an seiner Hand da lief er hin geschwinde wo er Siegfrieden fand sieben schwere Knöpfe hingen vorn daran womit er vor der Linken den Schild dem kühnen Mann so bitterlich zergerbte in Splitter ging er fast in Sorgen um sein Leben geriet der herrliche Gast den Schild er ganz zerbrochen seiner Hand entschwang und stieß in die Scheide eine Waffe die war lang seinen Kammerwärter wollte er nicht schlagen tot er schonte seiner Leute wie ihm die Treue gebot mit den starken Händen Alberichen lief er an und faßte bei dem Barte den altkreisen Mann den zuckt er ungefüge der Zwerg schrie auf vor Schmerz des jungen Helden Züchtigung ging Alberichen ans Herz laut rief der Kühne nun laßt mir das Leben und hätt ich einem Helden mich nicht schon ergeben dem ich schwören mußte ich wär ihm untertan ich dient euch bis ich stürbe so sprach der listige Mann er band auch Alberichen wie den Riesen eh Siegfriedens Kräfte taten ihm gar weh der Zwerg begann zu fragen wie seid ihr genannt er sprach ich heiße Siegfried ich wähnt ich wär euch bekannt so wohl mir diese kunde sprach da Alberich an euren Heldenwerken spürt ich nun sicherlich daß ihr's wohl verdientet des Landes Herr zu sein ich tu was ihr gebietet laßt ihr nur mich gedeihn da sprach der Degen Siegfried so macht euch aufgeschwind und bringt mir her der besten die in der Feste sind tausend Nibelungen die will ich vor mir sehen so laß ich euch kein Leides an eurem Leben geschehn Albrechen und den Riesen löst er von dem Band hin lief der Zwerg geschwinde wo er die Recken fand sorglich erweckt er die in Nibelungs lehn und sprach wohlauf ihr Helden ihr sollt zu Siegfrieden gehen sie sprangen von den Betten und waren gleich bereit tausend schnelle Ritter standen im Eisenkleid er brachte sie zur Stelle wo er Siegfried fand der grüßte schön die Degen und gab manchem die Hand viel Kerzen ließ man zünden man schenkt ihm lautern Trank daß sie so bald gekommen des sagt er allen Dank er sprach ihr sollt von hinnen mir folgen über Flut dazu fand er willig diese Helden kühn und gut wohl dreißig hundert Recken kamen ungezählt von denen wurden tausend der Besten ausgewählt man brachte ihre Helme und ander Rüstgewand da er sie führen wollte hin zu Brunhildens Land er sprach ihr guten Ritter eins laßt euch sagen ihr sollt reiche Kleider dort am Hofe tragen denn uns wird da schauen manch minnigliches Weib darum sollt ihr zieren mit guten Kleidern den Leib nun möchten mich die Toren vielleicht der Lüge zein wie konnten so viel Ritter wohl beisammen sein wo nehmen sie die Speise wo nehmen sie Gewand und besäß er dreißig Lande erbrecht es nimmer zustand ihr habt doch wohl vernommen Siegfried war gar reich sein war der Nibelungenhort dazu das Königreich drum gab er seinen Degen völliglich genug es war ja doch nicht minder wie viel man von dem Schatze trug eines frühen Morgens begannen sie die Fahrt was schneller Mannen hatte da Siegfried sich geschart sie führten gute Rosse und herrlich gewand sie kamen stolz gezogen hin zu Brunhildens Land da stand in den Zinnen manch minnigliches Kind da sprach die Königstochter weiß jemand wer die sind die ich dort fließen sehe so fern auf der See sie führen reiche Segel die sind noch weißer als der Schnee da sprach der Vogt vom Rheine es ist mein Heergeleit das sich auf der Reise verließ von hier nicht weit ich habe sie besendet nun sind sie Frau gekommen der herrlichen Gäste ward mit Züchten wahrgenommen da sah man Siegfrieden im Schiffe stehen voran in herrlichem Gewande mit manchem andern Mann da sprach die Königstochter Herr König wollt mir sagen soll ich die Gäste grüßen oder ihnen Gruß versagen er sprach ihr sollt entgegen ihnen vor den Pallas gehen ob ihr sie gerne sehet daß sie das wohl verstehen da tat die Königstochter wie ihr der König riet Siegfrieden mit dem Gruße sie von den andern unterschied herberge gab man ihnen und ward ihr gewand da waren so viele Gäste gekommen in das Land daß sie sich allenthalben drängten mit Scharen da wollten heim die Kühnen zu den Burgunden fahren da sprach die Königstochter dem blieb ich immer hold der zu verteilen wüßte mein Silber und mein Gold meinen Gästen und des Königs des ich so viel gewann zur Antwort gab ihr Dankwart des kühnen Geiselherrmann viel edle Königstochter laßt mich der Schlüssel pflegen ich will es so verteilen sprach der kühne Degen wenn ich mir Schand erwerbe die treffe mich allein daß er milde wäre das leuchtete da wohl ein als sich Hagens Bruder der Schlüssel unterwand so manche reiche Gabe bot des Helden Hand wer einer Mark begehrte dem ward so viel gegeben daß die Armen alle da in Freuden mochten leben wohl mit hundert Pfunden gab er ohne Wahl da ging in reichem Kleide mancher aus dem Saal der nie zuvor im Leben so her Gewand doch trug die Königin erfuhr es da war es ihr leid genug sie sprach zu dem König des hätt ich gerne Rat daß nichts mir soll verbleiben von meinem Kleiderstaat vor eurem Kämmerlinge er verschwendet all mein Gold wer dem noch widerstände dem wollt ich immer bleiben hold er gibt so reiche Gaben der Degen wähnet eben ich habe nach dem Tode gesandt ich will noch leben und kann wohl selbst verschwenden meines Vaters gut nie hat einer Königin den Kämmerer so milden Mut da sprach von Tronje Hagen Frau euch sei bekannt der König vom Reine hat Gold und Gewand zu geben solcher Fülle daß es nicht Not ihm tut von hier hinweg zu führen einen Teil von Brunhilds Gut nein wenn ihr mich liebet sprach sie zu den Herren zwanzig Reiseschreine füllt ich mir gern mit Gold und mit Seide das soll meine Hand verteilen so wir kommen heim in der Burgunden Land da lud man ihr die Kisten mit edlem Gestein der Frauen Kämmerlinge mußten zugegen sein sie wollt es nicht vertrauen Geiselherrs untertan Gunther und Hagen darob zu lachen begann da sprach die Königstochter wem lass ich nun mein Land das soll hier erst bestimmen mein und eure Hand da sprach der edle König so rufet wen herbei der euch dazu gefalle daß er zum Vogt geordnet sei ihrer nächsten Freunde einen die Jungfrau bei sich sah es war ihr Mutterbruder zudem begann sie da nun laßt euch sein befohlen die Burgen und das Land bis seine Amtleute der König Gunther gesandt aus dem Gesinde wählte sie zweitausend Mann die mit ihr fahren sollten gen Burgund hindern mit jenen tausend Recken aus Nibelungenland sie schickten sich zur Reise man sah sie reiten nach dem Strand sie führte mit von Dannen sechsundachtzig Frauen dazu wohl hundert Mägdelein die waren schön zu schauen sie säumten sich nicht länger sie eilten nun hin dann die sie zu Hause ließen wie manche hub zu weinen an in höfischen Züchten räumte die Frau ihr Land die nächsten Freunde küssend die sie bei sich fand mit gutem Urlaube kamen sie aufs Meer ihres Vaters Lande sah die Jungfrau nimmermehr auf ihrer Fahrt ertönte vielfältig Freudenspiel aller Kurzweile hatten sie da viel auch hob sich zu der Reise der rechte Wasserwind sie fuhren ab vom Lande das beweinte mancher Mutter Kind doch wollte sie den König nicht minnen auf der Fahrt ihre Kurzweil wurde bis in sein Haus gespart zu Worms in der Feste zu einem Hof gelag dahin mit ihren Helden sie fröhlich kamen hernach Ende des achten Abenteuers Neuntes Abenteuer des Nibelungenliedes Neuntes Abenteuer Wie Siegfried nach Worms gesandt ward Da sie gefahren voll neun Tage da sprach von Tronje Hagen nun hört was ich sage wir säumen mit der Kunde nach Worms an den Rhein nun sollten eure Boten schon bei den Burgunden sein da sprach König Gunther ihr redet recht daran auch hätt uns wohl niemand die Fahrt so gern getan als ihr selbst Freund Hagen nun reitet in mein Land unsere Hofreise macht niemand besser da bekannt nun wißt lieber Herre ich bin kein Bote gut lasst mich der Kammer abfliegen und bleiben auf der Flut ich will hier bei den Frauen behüten ihr Gewand bis daß wir sie bringen in der Burgundenland nein bittet Siegfrieden um die Botschaft dahin der mag sie wohl verrichten mit zuchtreichem Sinn versagt er euch die Reise ihr sollt mit guten Sitten bei eurer Schwester Liebe um die Fahrt ihn freundlich bitten er sandte nach dem Recken der kam als man ihn fand er sprach zu ihm wir nahen uns schon meinem Land da sollt ich Boten senden der lieben Schwester mein und auch meiner Mutter daß wir kommen an den Rhein so bitt ich euch Herr Siegfried daß ihr die Reise tut ich wills euch immer danken so sprach der Degen gut da weigerte sich Siegfried dieser kühne Mann bis ihn König Gunther sehr zu flehen begann er sprach ihr sollt reiten um den Willen mein dazu auch um Kriemhild das schöne Mägdelein daß es mit mir vergelte die herrliche Maid als Siegfried das hörte da war der Recke bald bereit entbietet was ihr wollet es soll gemeldet sein ich will es gern bestellen um das schöne Mägdelein die ich im Herzen trage verzichtet ich auf die leisten will ich alles was ihr gebietet um sie so sagt meiner Mutter Ute der Königin daß ich auf dieser Reise hohes Mutes bin wie wir geworben haben sagt meinen Brüdern an auch unsern Freunden werde diese Märe kundgetan ihr sollt auch nichts verschweigen der schönen Schwester mein ich wollt ihr mit Brunhild stets zu Diensten sein so sagt auch dem Gesinde und wer mir untertan was je mein Herz sich wünschte daß ich das alles gewann und saget Ortweinen dem lieben Neffen mein daß er Gestühl errichten lasse bei dem Rhein den Mannen auch und Freunden sei es kundgetan ich stelle mit Brunhilden eine große Hochzeit an und bittet meine Schwester werd ihr das bekannt daß ich mit meinen Gästen gekommen sei ins Land daß sie dann wohl empfange die Liebe traute mein so woll ich Kriemhilden stets zu Dienst erbötig sein da bat bei Brunhilden und ihrem Ingesind alsbald um den Urlaub Siegfried Sigmunds Kind wie es ihm geziemte da ritt er an den Rhein es konnt in allen Landen ein besserer Bote nicht sein mit vierundzwanzig Recken zu Worms kam er an ohne den König kam er das wurde kundgetan da mühten all die Degen in Jammer sich und Not besorgt daß dort der König gefunden habe den Tod sie stiegen von den Rossen und trugen hohen Mut da kam alsbald Herr Geiselher der junge Königgut und Gernot sein Bruder wie hurtig sprach er da als er den König Gunther nicht bei Siegfrieden sah willkommen Herr Siegfried ich bitte sagt mir an wo habt ihr meinen Bruder den König hingetan Brunhildens Stärke hat ihn wohl benommen so wär uns sehr zu schaden ihre hohe Minne gekommen die Sorge laßt fahren euch und den Freunden sein entbietet seine Dienste der Herrgeselle mein ich verließ ihn wohlgeborgen er hat mich euch gesandt daß ich sein Bote würde mit Mähren her in euer Land nun helft es mir fügen wie es auch gescheh daß ich die Königin Ute und eure Schwester seh die soll ich hören lassen was ihr zu wissen tut Gunther und Frau Brunhild um sie beide steht es gut da sprach der junge Geiselher so sprecht bei ihnen an da habt ihr meiner Schwester einen Liebesdienst getan sie trägt noch große Sorge um den Bruder mein die Maid sieht euch gerne dafür will ich euch Bürger sein da sprach der Degen Siegfried wo ich ihr dienen kann das soll immer treulich und willig sein getan wer sagt nun daß ich komme den beiden Frauen an da warb die Botschaft Geiselher dieser weidliche Mann Geiselher der Junge sprach zu der Mutter da und auch zu seiner Schwester als er die beiden sah uns ist gekommen Siegfried der Held aus Niederland ihn hat mein Bruder Gunther her zum Rheine gesandt er bringt uns die Kunde wie's um den König steht nun sollt ihr ihm erlauben daß er zu Hofe geht er bringt die rechten Mähren uns her von Isenland noch war den edlen Frauen große Sorge nicht gewand sie sprangen nach dem Staate und kleideten sich drein und luden Siegfrieden nach Hof zu kommen ein das tat der Degen williglich weil er sie gerne sah Kriemhild die Edle sprach zu ihm in Güte da willkommen Herr Siegfried ein Ritter ohne gleich wo blieb mein Bruder Gunther der edle König reich durch Brunhilds Stärke fürchtig ging er uns verloren o weh mir armen Mägdelein daß ich je ward geboren da sprach der kühne Ritter nun gebt mir Botenbrot ihr zwei schönen Frauen weinet ohne Not ich verließ ihn wohlgeborgen das tu ich euch bekannt sie haben mich euch beiden mit der Märe hergesandt mit freundlicher Liebe viel edle Herrin mein entbeut euch seine Dienste er und die Traute sein nun laßt euer weinen sie wollen balde kommen sie hatten lange Tage so liebe Märe nicht vernommen mit schneeweißem Kleide aus Augen wohlgetan wischte sie die Tränen zu danken hub sie an dem Boten dieser Märe die ihr war gekommen ihr war die große Trauer und auch ihr Weinen benommen sie hieß den Boten sitzen des war er gern bereit da sprach die Minigliche es wäre mir nicht leid wenn ich euch geben dürfte zum Botenlohn mein Gold dazu seid ihr zu vornehm so bleib ich sonst denn euch hold und würden dreißig lande sprach er mein genannt so empfing ich Gabe doch gern aus eurer Hand da sprach die Wohlgezogene wohlan es soll geschehn da hieß sie ihren Kämmerer nach dem Botenlohne gehen vierundzwanzig Spangen mit Edelsteinen gut gab sie ihm zum Lohne so stund des Helden Mut er wollte es nicht behalten er gab es unverwandt ihren schönen Meiden die er in der Kammer fand ihre Dienste bot ihm die Mutter gütlich an ich soll euch ferner sagen sprach der kühne Mann um was der König bittet gelangt er an den Rhein wenn ihr das fraue leistet er will euch stets gewogen sein seine reichen Gäste das ist sein Begehr sollt ihr wohl empfangen auch bittet er euch sehr entgegen ihm zu reiten vor Worms ans Gestad das ist's worum der König euch in treuen gebeten hat das will ich gern vollbringen sprach die schöne Magd worin ich ihm kann dienen das ist ihm unversagt mit freundlicher Treue wird all sein Wunsch getan da mehrte sich die Farbe die sie vor Freude gewann nie sah man Fürstenboten besser wohl empfahn wenn sie ihn küssen durfte sie hätt es gern getan miniglich er anders doch von der Frauen schied da taten die Burgunden wie da Siegfried ihnen riet Sindold und Hunold und Rumold der Degen großer Unmoose mußten sie da pflegen als sie die Sitze richteten vor Worms an den Strand die Schaffner des Königs man sehr beflissen da fand Ortwein und Gäre säumten auch nicht mehr sie sandten nach den Freunden allwärts umher die Hochzeit anzusagen die da sollte sein der zierten sich entgegen viel der schönen Mägdelein der Saal und die Wände waren allzumal verziert der Gäste wegen König Gunthers Saal ward herrlich ausgerüstet für manchen fremden Mann das große Hofgelage mit hohen Freuden begann da ritten allenthalben die Wege durch das Land der drei Könige Freunde die hatte man besandt die Gäste zu empfangen die da sollten kommen da wurden aus dem Einschlag viel reicher Kleider genommen man brachte die Kunde daß man schon reiten sah Brunhilds Gefolge Gedränge gab es da von des Volkes Menge in Burgundenland hei was man kühner Degen da zu beiden Seiten fand da sprach die schöne Kriemhild ihr meine Mägdelein die bei dem Empfange mit mir wollen sein die suchen aus den Kisten ihr allerbest gewand so wird uns Lob und Ehre von den Gästen zuerkannt da kamen auch die Recken und ließen vor sich her schöne Sättel tragen von rotem Golde schwer daß drauf die Frauen ritten von Worms an den Rhein besser Pferdgeräte konnte wohl nimmer sein wie warf da von den Mähren den Schein das lichte Gold viel Edelsteine glänzten von den Zäumen hold die goldenen Schemel auf lichtem Teppichgut brachte man den Frauen sie hatten fröhlichen Mut die Frauenpferde standen auf dem Hof bereit wie gemeldet wurde für manche edle Maid die schmalen Brustriemen sah man die Mähren tragen von der besten Seide davon man je hörte sagen sechsundachtzig Frauen traten da heraus die Kopfgebinde trugen zu Kriemhild vor das Haus zogen die Schönen jetzt in reichem Kleid da kam in vollem Schmucke auch manche weidliche Maid fünfzig und viere von Burgundenland es waren auch die besten die man irgend fand man sah sie gelb lockig unter lichten Borten gehen was sich bedingt der König das sah er fleißig geschehen von kostbaren Zeugen den besten die man fand trugen sie vor den Gästen manch herrlich gewand zu ihrer schönen Farbe stand es ihnen gut wer einer abhold wäre litte wohl an schwachem Mut von Hermelin und Zobel viel Kleider man da fand da schmückte sich gar manche den Arm und auch die Hand mit Spangen auf der Seide die sie sollten tragen es könnt euch dies befleißen niemand wohl zu Ende sagen viel Gürtel kunst geschaffen kostbar und lang über lichte Kleider die Hand der Frauen schwang um edle Ferransröcke von arabischem Tuch die edeln Jungfrauen waren fröhlich genug man sah in Brustgeschmeide manch schöne Maid minniglich sich schnüren die mochte tragen Leid deren lichte Farbe das Kleid nicht überschien so schönes Ingesinde hat nun keine Königin als die minniglichen nun trugen ihr Gewand die sie da führen sollten die kamen unverwandt die hochgemuten Recken in großer Zahl daher man bracht auch hin viel Schilde und manchen eschenen Speer Ende des neunten Abenteuers Zehntes Abenteuer des Nibelungenliedes Diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock Zehntes Abenteuer Wie Gunther mit Brunhilden Hochzeit hielt Jenseits des Rheins sah man an dem Gestad mit allen seinen Gästen den König schon genaht da sah man auch am Zaume leiten manche Maid die sie empfangen sollten die waren alle bereit Als bei den Schiffen ankam von Isenland die Schar und die der Nibelungen die Siegfried eigen war sie eilten an das Ufer wohl fließ sich ihre Hand als man des Königs Freunde jenseits am Gestade fand Nun hört auch die Märe von der Königin Ute der Reichen wie sie die Mäglein hin brachte von der Feste und selber ritt zum Strand da wurden miteinander viel Maid und Ritter bekannt Der Markgraf Gere führte am Zaum Kriemhildens Pferd bis vor das Tor der Feste Siegfried der Degen wert durft ihr weiter dienen sie war so schön und her das ward ihm wohl vergolten von der Jungfrau nachher Ortwein der Kühne führte Ute die Königin und so ritt mancher Ritter neben den Frauen hin zu festlichem Empfange das mag man wohl gestehen wurden nie der Frauen so viel beisammengesehen viel hohe Ritterspiele wurden da getrieben von preiswerten Helden wie wär es unterblieben vor Kriemhild der Schönen die zu den Schiffen kam da hub man von den Mähren viel der Frauen lobesam der König war gelandet mit fremder Ritterschaft wie brach da vor den Frauen mancher starke Schaft man hört auf den Schilden erklingen Stoß auf Stoß hei reicher Buckeln Schallen ward im Gedränge da groß vor dem Hafen standen die Frauen miniglich Gunther mit seinen Gästen hub von den Schiffen sich er führte Brunhilden selber an der Hand wieder einander leuchtete schön Gestein und Licht gewand in höfischen Züchten hin Frau Kriemhild ging wo sie Frau Brunhilden und ihr Gesind empfing man konnte lichte Hände am Kränzleinrücken sehen da sich die beiden küßten das war aus Liebe geschehen da sprach wohlgezogen Kriemhild das Mägdelein ihr sollt uns willkommen in diesem Lande sein mir und meiner Mutter und allen die uns treu von Mannen und von Freunden da verneigten sich die zwei oftmals mit den Armen umfingen sich die Frauen solch miniglich empfangen war nimmer noch zu schauen als die Frauen beide der Braut da taten kund Frau Ute mit der Tochter sie küßten oft den süßen Mund da Brunhilds Frauen alle nun standen auf dem Strand von weidlichen Recken wurden bei der Hand freundlich genommen viel Frauen ausersehen man sah die edeln Meide vor Frau Brunhilden stehen bis der Empfang vorüber war das währte lange Zeit manch rosigem Munde war da ein Kuss bereit noch standen beieinander die Königinnen reich des freuten sich zu schauen viel der Recken ohne gleich da spähten mit den Augen die oft gehört vorher man hab also Schönes gesehen nimmermehr als die Frauen beide das fand man ohne Lug man sah an ihrer Schöne auch nicht den Mindesten trug wer Frauen schätzen konnte und minniglichen Leib der pries um ihre Schöne König Gunthers Weib doch sprachen da die Kenner die es recht besehen man müsse vor Brunhilden den Preis Krimhilden zugestehen nun gingen zueinander Mägdelein und Frauen es war in hoher Zierde manch schönes Weib zu schauen da standen seitne Hütten und manches reiche Zelt womit man erfüllt sah hier vor Worms das ganze Feld des Königs Freunde drängten sich um sie zu sehen da hieß man Brunhilden und Krimhilden gehen und all die Frauen mit ihnen hin wo sich Schatten fand es führten sie die Degen aus der Burgunden Land nun waren auch die Gäste zu Ross gesessen all da gab's beim Lanzenbrechen durch Schilde lauten Schall das Feld begann zu stäuben als ob das ganze Land entbrannt wär in der Lohe da machten Helden sich bekannt was da die Recken taten sah manche Maid mit an wohl ritt mit seinen Degen Siegfried der kühne Mann in mancher Wiederkehre vorbei an dem Gezelt der Nibelungen führte tausend Degen der Held da kam von Tronje Hagen wie ihm der König riet der Held mit guter Sitte die Ritterspiele schied daß sie nicht bestaubten die schönen Mägdelein da mochten ihm die Gäste gerne wohl gehorsam sein da sprach der edle Gernot die Rosse laßt stehen bis es beginnt zu kühlen daß wir die Frauen schön mit unserm Dank geleiten bis vor den weiten Saal will dann der König reiten find er euch bereit zumal das Kampfspiel war vergangen über all dem Feld da gingen kurzweilen in manches hohe Zelt die Ritter zu den Frauen um hoher Lust gewinn da vertrieben sie die Stunden bis sie weiter sollten ziehen vor des Abends nahen als sank der Sonne Licht und es begann zu kühlen ließ man es länger nicht zu der Feste huben Frauen und Ritter sich mit Augen ward geliebkost mancher schönen minniglich von guten Knechten wurden viel Pferde müd geritten vor den Hochgemuten nach des Landes Sitten bis vor dem Saale Abstieg der König wert da diente man den Frauen und hob sie nieder vom Pferd da wurden auch geschieden die Königinnen reich hin ging Frau Ute und Kriemhild zugleich mit ihrem Ingesinde in ein weites Haus da vernahm man allenthalben der Freude rauschenden Braus man richtete die Stühle der König wollte gehen zu Tisch mit den Gästen da sah man bei ihm stehen Brunhild die Schöne die da die Krone trug in des Königs Lande sie erschien wohl reich genug da sah man schöne Sitze und gute Tafeln breit mit Speisen beladen so hörten wir Bescheid was sie da haben sollten wie wenig fehlte dran da sah man bei dem König gar manchen herrlichen Mann des Wirtes Kämmerlinge in Becken goldes rot reichten ihnen Wasser das wär vergebene Not sagte wär man hätte je fleißgern Dienst getan bei eines Fürsten Hochzeit ich glaubte schwerlich daran Ehe der Vogt am Rheine hier das Wasser nahm zu Guntern trat da Siegfried er durft es ohne Scham und mahnt ihn seiner Treue die er ihm gab zu Pfand bevor er Brunhilden daheim gesehen in Isenland er sprach zu ihm gedenket mir schwur eure Hand wenn wir Frau Brunhild brechten in dies Land ihr gebt mir eure Schwester wo blieb nun der Eid ihr wißt bei eurer Reise war keine Mühe mir leid da sprach der Wirt zum Gaste recht daß ihr mich mahnt ich will den Eid nicht brechen den ich schwur mit Mund und Hand ich helf es euch fügen so gut es mag geschehn da hieß man Kriemhilden zu Hof vor den König gehen mit ihren schönen Meiden kam sie vor den Saal da sprang von einer Stiege Geiselher zu Tal nun heißt wiederkehren diese Mägdelein meine Schwester soll alleine hier bei dem König sein hin brachten sie Kriemhilden wo man den König fand da standen edle Ritter von mancher Fürsten Land in dem weiten Saale hieß man sie stille stehen Frau Brunhilden sah man eben auch zu Tische gehen sie hatte keine Kunde was da im Werke war da sprach König Dankrats Sohn zu seiner Mannenschar helft mir daß meine Schwester Siegfrieden nimmt zum Mann sie sprachen einhellig das wäre gar wohlgetan da sprach der König Gunther Schwester edle Meid bei deiner Zucht und Güte löse meinen Eid ich schwur dich einem Recken und nimmst du ihn zum Mann so hast du meinen Willen mit großen Treuen getan die edle Meid versetzte lieber Bruder mein ihr sollt mich nicht flehen ich will gehorsam sein wie ihr mir gebietet so soll es sein getan dem will ich mich verloben den ihr Herr mir gebt zum Mann von lieber Augenweide ward Siegfrieds Farbe rot zu Diensten sich der Recke Frau Krimhilden bot man ließ sie miteinander in einem Kreise stehen und frug sie ob sie wolle diesen Recken ausersehen scheu wie die Mädchen pflegen schämte sie sich ein Teil jedoch war Siegfrieden so günstig Glück und Heil daß sie nicht verschmähen wollte seine Hand auch versprach sich ihr zum Manne der edle Held von Niederland da er sich ihr verlobte und sich ihm die Meid ein gütlich umfangen war da alsbald bereit von Siegfriedens Armen dem schönen Mäckdlein zart die edle Königin küßt er in der Helden gegenwart sich schied das Gesinde als das geschah auf dem Ehrenplatze man Siegfrieden sah mit Krimhilden sitzen da dient ihm mancher Mann man sah die Nibelungen nach ihm den Sitzen sich nahen der König saß zu Tische bei Brunhild der Meid da sah sie Krimhilden nichts war ihr je so leid bei Siegfrieden sitzen zu weinen zu weinen hub sie an daß ihr manch heiße Träne über lichte Wangen ran da sprach der Wirt des Landes was ist euch fraue mein daß ihr so trüben lasset lichte Augen schein ihr solltet recht euch freuen euch ist untertan mein Land und reiche Burgen und mancher weidliche Mann recht weinen sollt ihr eher sprach die schöne Meid deiner Schwester wegen trag ich Herzeleid ich seh sie sitzen neben dem eigenholden dein wohl muß ich immer weinen soll sie so erniedrigt sein da sprach der König Gunther schweigt davon jetzt still da ich euch ein andermal die kunde sagen will warum meine Schwester Siegfrieden ward gegeben wohl mag sie mit dem Recken allezeit in Freuden leben sie sprach mich jammern immer ihre Schönheit ihre Zucht wüßt ich wohin ich sollte ich nehme gern die Flucht und wollt euch nimmer eher nahe liegen bei bis ich wüßte weshalb Kriemhild die Braut von Siegfrieden sei da sprach König Gunther ich mach es euch bekannt er hat selber Burgen wie ich und weites Land das dürft ihr sicher glauben er ist ein König reich drum gönn ich ihn zum Weibe die schöne Magd ohne gleich was ihr der König sagte traurig blieb ihr Mut da eilte von den Tischen mancher Rittergut das Kampfspiel ward so heftig daß rings die Burg erklang dem Wirt bei seinen Gästen ward die Weile viel zu lang er dacht ich lege sanfter der schönen Frauen bei er wurde des Gedankens nicht mehr im Herzen frei von ihrer Minne müsse ihm Liebes viel geschehn da begann er freundlich Frau Brunhilden anzusehn vom Ritterspiel die Gäste bat man abzustehn mit seinem Weibe wollte zu Bett der König gehen vor des Saales Stiege begegneten da sich Kriemhild und Brunhild noch in Güte das geschah da kam ihr Ingesinde sie säumten länger nicht ihre reichen Kämmerlinge brachten ihnen Licht es teilten sich die Recken in beider Köhen gelehn da sah man viel der Degen hinweg mit Siegfrieden gehen die Helden kamen beide hin wo sie sollten liegen da dachte jedweder mit Minnen obzusiegen den minniglichen Frauen des freute sich ihr Mut Siegfriedens Kurzweil die wurde herrlich und gut als Siegfried der Degen bei Kriemhilden lag und er da der Jungfrau so minniglich pflag mit seinem edlen Minnen sie ward ihm wie sein Leben er hätte nicht die eine für tausend andere gegeben ich sag euch nicht weiter wie er der Frauen pflag nun höre diese Märe wie König Gunther lag bei Brunhild der Frauen der zierliche Degen hätte leichtlich sanfter bei andern Frauen gelegen das Volk hat ihn verlassen zumal so Frau als Mann da ward die Kemenate balde zugetan er wähnt er solle kosen ihren minniglichen Leib da währt es noch gar lange bevor sie wurde sein Weib im weißen Linnenhemde ging sie ins Bett hinein der edle Ritter dachte nun ist es alles mein wes mich je verlangte in allen meinen Tagen sie mußt ob ihrer Schöne mit großem Recht ihm behagen das Licht begann zu bergen des edlen Königs Hand hin ging der kühne Degen wo er die Jungfrau fand er legte sich ihr nahe seine Freude die war groß als die minnigliche der Held mit Armen umschloß minnigliches Kosen möchte er da viel begehen ließe das willig die edle Frau geschehn doch zürnte sie gewaltig den herrn betrübte das er wähnt er fände Freude da fand er feindlichen Hass sie sprach edler Ritter lasst euch das vergehen was ihr da habt im Sinne das kann nicht geschehn ich will noch Jungfrau bleiben Herr König merkt euch das bis ich die Meer erfahre da faßte Gunther ihr Hass er rang nach ihrer Minne und zerrauft ihr Kleid da griff nach einem Gürtel die herrliche Maid einer starken Borte die sie um sich trug da tat sie dem König großen Leides genug die Füß und die Hände sie ihm zusammenband zu einem Nagel trug sie ihn und hing ihn an die Wand als er im Schlaf sie störte sein Minnen sie verbot von ihrer Stärke hätt er beinah gewonnen den Tod da begann zu flehen der Meister sollte sein nun löst mir die Bande viel edle Frau mein ich getrau euch schöne Herrin doch nimmer ob zu siegen ich will auch wahrlich selten mehr so nahe bei euch liegen sie frug nicht wie ihm wäre da sie in Ruhe lag dort mußt er hangen bleiben die Nacht bis an den Tag bis der lichte Morgen durchs Fenster warf den Schein hat er je die Kraft besessen die ward an seinem Leibe klein nun sagt mir Herr Gunther ist euch das etwa leid wenn euch gebunden finden sprach die schöne Maid eure Kämmerlinge von einer Frauenhand da sprach der edle Ritter das wird euch übel gewandt auch wär mir's wenig Ehre sprach der edle Mann bei eurer Zucht und Güte nehmt mich nun bei euch an und ist euch meine Minne denn so mächtig leid so will ich nie berühren mit meiner Hand euer Kleid da löste sie den König daß er nicht länger hing wieder an das Bette er zu der Frauen ging er legte sich so ferne daß er ihr Hemde fein nicht oft danach berührte auch wollte sie des ledig sein da kam auch ihr Gesinde das brachte neu gewand des war heute Morgen genug für sie zur Hand wie froh man da gebarte traurig war genug der edle Wirt des Landes wie er des Tags die Krone trug nach des Landes Sitte die zu begehen Pflicht unterließ es Gunther mit Brunhild länger nicht sie gingen nach dem Münster wo man die Messe sang dahin auch kam Herr Siegfried da hob sich mächtiger Drang nach königlichen Ehren war da für sie bereit was sie haben sollten die Krone wie das Kleid da ließen sie sich weihen als das war geschehen da sah man unter Krone alle Viere herrlich stehen das Schwert empfingen Knappen sechshundert oder mehr den Königen zu ehren auf meines Worts Gewehr da hob sich große Freude in Burgundenland man hörte Schäfte brechen an der Schwertdegen Hand da saßen in den Fenstern die schönen Mägdelein und sahen vor sich leuchten manches Schildes Schein nun hatte sich der König getrennt von seinem Lehn was man beginnen mochte er ließ es trauernd geschehn ihm und Siegfrieden ungleich stand der Mut wohl wußte was ihm fehlte der edle Ritter gut da ging er zu dem König zu fragen er begann wie ist's euch gelungen die Nacht das saget mir an da sprach der Wirt zum Gaste den Schimpf und den Schaden hab ich an meiner Frauen in mein Haus geladen ich wähnte sie zu minnen wie schnell sie mich da band zu einem Nagel trug sie mich und hing mich hoch an die Wand da hing ich sehr in Ängsten die Nacht bis an den Tag ehe sie mich wieder löste wie sanft sie da lag das sei dir in der Stille geklagt in Freundlichkeit da sprach der starke Siegfried das ist in Wahrheit mir Leid das will ich euch beweisen verschmerzt ihr den Verdruß ich schaffe daß sie heute Nacht so nah bei euch liegen muß daß sie euch ihre minne nicht länger vorenthält die Rede hörte gerne nach seinem Leide der Held nun schau meine Hände wie die geschwollen sind die drückte sie so mächtig als wär ich ein Kind das Blut mir allenthalben aus den Nägeln drang ich hegte keinen Zweifel mein Leben wäre nicht lang da sprach der starke Siegfried es wird noch alles gut uns beiden war wohl ungleich heute Nacht zumut mir ist deine Schwester wie Leben lieb und Leib so muß nun auch Brunhild noch heute werden dein Weib ich komme heute Abend zu deinem Kämmerlein also wohl verborgen in der Tarnkappe mein daß sich meiner Künste niemand mag versehen laß dann die Kämmerlinge zu ihren Herbergen gehen so lösch ich den Knappen die Lichter an der Hand bei diesem Wahrzeichen sei dir bekannt daß ich hereingetreten wohl zwing ich dir dein Weib daß du sie heute minnest ich verlör den Leben und Leib wenn du sie nicht minnest der König sprach da so meine liebe Frau des andern bin ich froh was du auch tust und nimmst du Leben ihr und Leib das wollte ich wohl verschmerzen sie ist ein schreckliches Weib das nehme ich sprach der Siegfried auf die Treue mein daß ich sie nicht berühre die liebe Schwester dein geht mir über alle die ich jemals sah wohl glaubte König Gunther der Rede Siegfriedens da da gab's von Ritterspielen Freude sowie Not den Bohurt und das Lärmen man allzumal verbot als die Frauen sollten nach dem Saale gehen geboten Kämmerlinge den Leuten nicht im Weg zu stehen von Rossen und von Leuten räumte man den Hof der Frauen jedwede führt ein Bischof als sie vor den Königen zu Tische sollten gehen ihnen folgten zu den Stühlen viel der Degen ausersehen bei seinem Weib der König in froher Hoffnung saß was Siegfried ihm verheißen im Sinne lag ihm das der eine Tag ihn dauchte wohl dreißig Tage lang nach Brunhildens Minne all sein Denken ihm rang er konnte's kaum erwarten bis vorbei das Mal Brunhild die Schöne rief man aus dem Saal und auch Kriemhilden sie sollten schlafen gehen hei was man kühner Degen sah vor den Königinnen stehen Siegfried der Herre gar minniglich saß bei seinem schönen Weibe mit Freuden ohne Hass sie koste seine Hände mit ihrer weißen Hand bis er ihr vor den Augen sie wußte nicht wie verschwand da sie mit ihm spielte und sie ihn nicht mehr sah zu seinem Ingesinde sprach die Königin da mich wundert sehr wo ist doch der König hingekommen wer hat seine Hände mir aus den meinen genommen sie ließ die Rede bleiben da eilt er hinzugehen wo er die Kämmerlinge fand mit Lichtern stehen die löscht er unversehens den Knappen an der Hand daß es Siegfried wäre das war da Gunthan bekannt wohl wußt er was er wolle er ließ von dannen gehen Mägdelein und Frauen als das war geschehen der edle König selber verschloss der Kammertür starker Riegel zweie die warf er eilends dafür hinterm Bettvorhange barg er der Kerzen Licht ein Spiel sogleich begannen vermeiden ließ sich's nicht Siegfried der Starke und die schöne Maid das war dem König Gunther beides lieb und auch leid da legte sich Siegfried der Königin bei sie sprach nun laßt es Gunther wie lieb es euch auch sei daß ihr nicht Not erleidet heute so wie eh oder euch geschieht hier von meinen Händen wieder weh er hielte seine Stimme kein Wörtlein sprach er da wohl hörte König Gunther obgleich er sie nicht sah daß Heimliches von beiden wenig geschehen sei nicht viel bequeme Ruhe im Bette fanden die zwei er stellte sich als wär er Gunther der König reich er umschloß mit Armen das Mägdelein ohnegleich sie warf ihn aus dem Bette dabei auf eine Bank das laut an einem Schemel ihm das Haupt davon erklang wieder auf mit Kräften sprang der kühne Mann es besser zu versuchen wie er das begann daß er sie zwingen wollte da widerfuhr ihm weh ich glaube nicht daß solche wehr von Frauen je wieder gescheh da er's nicht lassen wollte das Mägdelein aufsprang euch ziemt nicht zu zerraufen mein Hemd also blank ihr seid ungezogen das wird euch noch leid des bring ich euch wohl inne sprach die weidliche Maid sie umschloß mit den Armen den teuerlichen Degen und wollt ihn auch in Bande wie den König legen daß sie im Bette läge mit Gemächlichkeit wie grimmig sie das Rechte daß er zerzerret ihr Kleid was half ihm da die Stärke was seine große Kraft sie erwies dem Degen ihres Leibes Meisterschaft sie trug ihn übermächtig das mußte nur so sein und drückt ihn ungefüge bei dem Bett an einen Schrein o weh gedacht er soll ich Leben nun und Leib von einer Maid verlieren so mag jedes Weib in allen künftgen Zeiten tragen Frevel Mut dem Mann gegenüber die es sonst wohl nimmer tut der König hörte alles er bangte für den Mann da schämte sich Siegfried zu zürnen fing er an mit ungefügen Kräften ihr widersetzt er sich und versuchte seine Stärke an Brunhilden ängstiglich wie sie ihn niederdrückte sein Zorn erzwang es noch und seine starken Kräfte daß ihr zum Trotz er doch sich aufrichten konnte seine Angst war groß sie gaben in der Kammer sich her und hin manchen Stoß auch litt König Gunther Sorgen und Beschwer er mußte manchmal flüchten vor ihnen hin und her sie rangen so gewaltig daß es Wunder nahm wie eins vor dem andern mit dem Leben noch entkam den König Gunther ängstigte beiderseits die Not doch fürchtete er am meisten Siegfriedens Tod wohl hätte sie dem Degen das Leben schier benommen durft er nur er wär ihm gern zu Hilfe gekommen gar lange zwischen beiden dauerte der Streit da bracht er an das Bette zuletzt zurück die Maid wie sehr sie sich auch wehrte die Wehr ward endlich schwach Gunther in seinen Sorgen hing mancherlei Gedanken nach es wehrte lang dem König bis Siegfried sie bezwang sie drückte seine Hände daß aus den Nägeln sprang das Blut von ihren Kräften das war dem Helden Leid da zwang er zu verleugnen diese herrliche Maid den ungestümen Willen den sie erst dargetan alles vernahm der König doch hört er's schweigend an er drückte sie ans Bette daß sie aufschrie laut des starken Siegfrieds Kräfte schmerzten übel die Braut da griff sie nach der Hüfte wo sie die Borte fand und dacht ihn zu binden doch wehrt es seine Hand daß ihr die Glieder krachten dazu der ganze Leib da war der Streit zu Ende da wurde sie Gunthers Weib sie sprach edler König nimm mir das Leben nicht was ich dir tat zu leide vergüt' ich dir nach Pflicht ich wehre mich nicht wieder der edlen Minne dein ich hab es wohl erfahren daß du magst Frauen Meister sein aufstand da Siegfried liegen blieb die Maid als dächt er abzuwerfen eben nur das Kleid er zog ihr vom Finger ein Ringlein von Gold daß es nicht gewahrte die edle Königin hold auch nahm er ihren Gürtel eine Borte gut ich weiß nicht geschah es aus hohem Übermut er gab ihn seinem Weibe das ward ihm später leid da lagen beieinander der König und die schöne Maid er pflag der Frauen miniglich wie es ziemend war Scham und Zorn verschmerzen mußte sie da gar von seinen Heimlichkeiten ihre lichte Farb erblich hai wie von der Minne die große Kraft ihr entwich da war auch sie nicht stärker als ein ander Weib miniglich umfing er ihren schönen Leib wenn sie noch widerstände was könnte sie verfahren das hat ihr alles Gunther mit seinem Minnen getan wie miniglich der Degen da bei der Frauen lag in freundlicher Liebe bis an den lichten Tag inzwischen war Herr Siegfried längst schon hin dann da ward er wohl empfangen von seiner Frauen wohlgetan er wich allen Fragen aus die sie erdacht und hielt ihr noch lang was er mitgebracht bis er daheim das Kleinod ihr doch am Ende gab das brachte viel der Degen mit ihm selber ins Grab dem Wirt am andern Morgen viel höher stand der Mut als am ersten Tage da ward die Freude gut in allen seinen Landen bei manchem edlen Mann die er zu Hof geladen denen ward viel Dienst getan vierzehn Tage währte diese Lustbarkeit daß sich der Schall nicht legte in so langer Zeit von aller Lust und Kurzweil die man erdenken mag wohl verwandte hohe Kosten der König bei dem Hof gelag des edlen Wirtes Freunde wie es der Herr gewollt verschenkten ihm zu Ehren Kleider und rotes Gold Silber auch und Rosse an manchen fremden Mann die gerne Gaben nahmen die schieden fröhlich hindern auch der kühne Siegfried aus dem Niederland mit seinen tausend Mannen all das Gewand das sie gebracht zum Reine ward ganz dahin gegeben schöne Ross und Sättel sie wußten herrlich zu leben bevor die reiche Gabe noch alle war verwandt schon daucht es die zu lange die wollten in ihr Land nie sah man ein Gesinde mehr so wohl verpflegen so endete die Hochzeit da schied von dannen mancher Degen Ende des zehnten Abenteuers Ende des zehnten Abenteuers diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock elftes Abenteuer wie Siegfried mit seinem Weibe heimkehrte als die Gäste waren gefahren all davon da sprach zu dem Gesinde König Siegmunds Sohn wir wollen auch uns rüsten zur Fahrt in unser Land lieb ward es seinem Weibe als ihr die Märe ward bekannt sie sprach zu ihrem Manne wann sollen wir nun fahren so sehr damit zu eilen will ich mich bewahren erst sollen mit dir teilen meine Brüder dieses Land leid war es Siegfrieden als er's an Kriemhilden fand die Fürsten gingen zu ihm und sprachen alle drei wißt nun Herr Siegfried daß euch immer sei unser Dienst mit Treue bereit bis in den Tod er neigte sich den Herren da man's so wohl ihm erbot wir wollen auch mit euch teilen sprach Geiselher das Kind das Land und die Burgen die unser eigen sind und was der weiten Reiche uns ist untertan ihr empfangt mit Kriemhild euer volles Teil daran der Sohn König Siegmunds sprach zu den Fürsten da als er den guten Willen der Herren hört und sah Gott laß euch euer Erbe gesegnet immer sein und auch die Leute drinnen es mag die liebe Frau mein des Teils wohl entraten den ihr ihr wollet geben wo sie soll Krone tragen mögen wir's erleben da muß sie reicher werden als wer ist auf der Welt was ihr sonst gebietet ich bin euch dienstlich gesellt da sprach aber Kriemhild wenn ihr mein Land verschmäht um die Burgunden Degen es so gering nicht steht die mag ein König gerne führen in sein Land wohl soll sie mit mir teilen meiner lieben Brüder Hand da sprach König Gernot nimm die du willst mit dir die gerne mit dir reiten du findest viele hier von dreißig hundert Recken nimm dir tausend Mann zu deinem Hausgesinde Kriemhild zu senden begann nach Hagen von Tronje und nach Ortwein ob sie und ihre Freunde Kriemhildens wollten sein da gewann darüber Hagen ein zorniges Leben er sprach uns kann Gunther in der Welt an niemand vergeben ander Ingesinde nehmt zu eurer Fahrt ihr werdet ja wohl kennen der Tronje Art wir müssen bei den Königen bleiben so fortan und denen ferner dienen deren Dienst wir stets versahen sie ließen es bewenden und machten sich bereit ihres edlen Ingesindes nahm Kriemhild zum Geleit zweiunddreißig Mägdelein und fünfhundert Mann eckewart der Markgraf zog mit Kriemhild hin dann da nahmen alle Urlaub Ritter sowie Knecht Mägdelein und Frauen so war es Fug und Recht unter Küssen scheiden sah man sie unverwandt und jene räumten fröhlich dem König Gunther das Land da geleiteten die Freunde sie fern auf ihren Wegen allenthalben ließ man ihnen Nachtherberge legen wo sie die nehmen wollten in der Köhn geland da wurden bald auch Boten dem König Siegmund gesandt damit er wissen sollte und auch Frau Siegelind sein Sohn solle kommen mit Frau Utens Kind Kriemhild der Schönen von Worms über Rhein diese Mähren konnten ihnen nimmer lieber sein Wohl mir sprach der Siegmund daß ich den Tag soll sehen da hier die schöne Kriemhild soll unter Krone gehen das erhöht im Werte mir all das Leben mein mein Sohn Siegfried soll nun selbst hier König sein da gab ihnen Sieglind zu Kleidern Sammetrot und schweres Gold und Silber das war ihr Botenbrot sie freute sich der Märe und mit ihr mancher Mann all ihr Ingesinde sich mit Fleiß zu kleiden begann man sagt ihr wer da käme mit Siegfried in das Land da hieß sie Gestühle errichten gleich zur Hand wo er vor den Freunden sollt unter Krone gehen entgegen ritten ihnen die in König Siegmunds lehn wer besser wär empfangen mir ist es unbekannt als diese Helden wurden in Siegmundens Land Krimhilden seine Mutter Sieglind entgegenritt mit viel der schönen Frauen kühne Ritter zogen mit wohl eine Tagesreise bis man die Gäste sah die heimischen und Fremden litten Beschwerde da bis sie endlich kamen zu einer Feste weit Xanten geheißen wo sie Krone trugen nach der Zeit mit lachendem Munde Siegmund und Siegelind manche liebe Weile küßten sie Utens Kind und Siegfried den Degen ihnen war Leid benommen all ihr Ingesinde hieß man fröhlich willkommen da brachten sie die Gäste vor König Siegmunds Saal die schönen Jungfrauen hob man allzumal von den Mähren nieder da war mancher Mann der den schönen Frauen mit Fleiß zu dienen begann so prächtig ihre Hochzeit am Rhein war bekannt doch gab man hier den Helden köstlicher Gewand als sie all ihr Leben je zuvor getragen man mochte große Wunder von ihrem Reichtume sagen so saßen sie in Ehren und hatten genug was goldrote Kleider ihr Ingesinde trug edel Gestein und Borten sah man gewirkt darin so verpflag sie fleißig Sieglind die edle Königin da sprach vor seinen Freunden der König Siegmund allen meinen Freunden tu ich's heute kund das Siegfried meine Krone hierhin fort soll tragen die Mähre hörten gerne die von Niederlanden sagen er befahl ihm seine Krone mit Gericht und Land da war er Herr und König wem er den Rechtsspruch fand und wen er strafen sollte das wurde so getan daß man wohl fürchten durfte der schönen Kriemhilde Mann in diesen hohen Ehren lebt er das ist wahr und richtet unter Krone bis an das zehnte Jahr da die schöne Königin einen Sohn gewann an dem des Königs Freunde ihren Wunsch und Willen sahen alsbald ließ man ihn taufen und einen Namen nehmen gunther nach seinem oheim des durfte er sich nicht schämen geriet er nach den Freunden er wird ein kühner Mann man erzog ihn sorgsam sie taten auch recht daran in denselben Zeiten starb Frau Siegelind da nahm die volle Herrschaft der edeln Ute Kind wie so reicher Frauen geziemte wohl im Land es ward genug betrauert daß der Tod sie hat entwand nun hat auch dort am Rheine wie wir hören sagen Gunther dem Reichen einen Sohn getragen Brunhild die schöne in Burgundenland dem Helden zuliebe ward er Siegfried genannt mit welchen Sorgen immer man sein hüten ließ von Hofmeistern Gunther ihn alles lehren ließ was er bedürfen möchte er wüchse einst zum Mann hei was ihm bald das Unglück der Verwandten abgewann zu allen Zeiten Märe war so viel gesagt wie doch so herrlich die Degen unverzagt zu allen Stunden lebten in Siegmundens Land so lebt auch König Gunther mit seinen Freunden auserkannt das Land der Nibelungen war Siegfried untertan keiner seiner Freunde je größern Schatz gewann mit Schilbungens Recken und der beiden gut darüber trug der Kühne desto höher den Mut hort den allermeisten den je ein Held gewann nach den ersten Herren besaß der Kühne Mann den vor einem Berge seine Hand erwarb im Streit er schlug darum zu Tode manchen Ritter allbereit vollauf besaß er Ehre und hätt ers halb entbehrt doch müßte man gestehn dem edlen Reckenwert daß er der beste wäre der je auf Rossen saß man scheute seine Stärke mit allem Grunde tat man das Ende des elften Abenteuers Zwölftes Abenteuer von Das Nibelungenlied Zwölftes Abenteuer wie Gunther Siegfrieden zum Hofgelage lud da dacht auch alle Tage Brunhild die Königin wie trägt nur Frau Kriemhild so übermütigen Sinn nun ist doch unser eigen Siegfried ihr Mann der hat uns nun schon lange wenig Dienste getan das trug sie im Herzen in großer Heimlichkeit daß sie ihr Fremde blieben das war der Frauenleid daß man ihr nicht zinste von des Fürstenland woher das wohl käme das hätte sie gern erkannt sie versucht es bei dem König ob es nicht geschehen möchte daß sie Kriemhild noch sollte wiedersehen sie vertraut ihm heimlich worauf ihr sann der Mut da dauchte den König der Frauenrede nicht gut wie könnten wir sie bringen sprach der König her her zu diesem Lande das fügt sich nimmermehr sie wohnen uns zu ferne ich darf sie nicht drum bitten da gab ihm Brunhild Antwort mit gar hochfertigen Sitten und wäre noch so mächtig eines Königsmann was ihm sein Herr gebietet das muß doch sein getan lächeln mußte Gunther ihrer Rede da er nahm es nicht als Dienst an wenn er Siegfrieden sah sie sprach lieber Herre bei der Liebe mein hilf mir daß Siegfried und die Schwester dein zu diesem Lande kommen und wir sie hier ersehn so könnte mir auf Erden nimmer lieber geschehn deiner Schwester Güte ihr wohlerzogner Mut wenn ich daran gedenke wie wohl mir's immer tut wie wir beisammensaßen als ich dir ward vermählt sie hat sich mit Ehren den kühnen Siegfried erwählt da bat sie ihn so lange bis der König sprach nun wißt daß ich Gäste nicht lieber sehen mag ihr mögt mich leicht erbitten ich will die Boten mein zu ihnen beiden senden daß sie kommen an den Rhein da sprach die Königstochter so sollt ihr mir sagen wann ihr sie wollt besenden oder zu welchen Tagen die lieben Freunde sollen kommen in dies Land die ihr dahin wollt senden die macht mir zuvor bekannt das will ich sprach der König dreißig aus meinem Lehn lass ich zu ihnen reiten die hieß er vor sich gehen durch sie entbot er Mähre in Siegfriedens Land da beschenkte sie Frau Brunhild mit manchem reichen Gewand der König sprach ihr Recken sollt von mir sagen und nichts von dem verschweigen was ich euch aufgetragen Siegfried dem Starken und der Schwester mein ihnen dürf auf Erden nimmer jemand Holder sein und bittet daß sie beide uns kommen an den Rhein dafür will ich und Brunhild ihnen stets gewogen sein vor dieser Sonnenwende soll er hier manchen sehen er und seine Mannen die ihm Ehre lassen geschehen vermeldet auch dem König Siegmund die Dienste mein daß ich und meine Freunde ihm stets gewogen sein und bittet meine Schwester daß sie's nicht unterlässt und zu den Freunden reitet nie ziemt ihr so ein Freudenfest Brunhild und Ute und was man Frauen fand die entboten ihre Dienste in Siegfriedens Land den minniglichen Frauen und manchem kühnen Mann nach Wunsch des Königs hoben sich bald die Boten hin dann sie standen reisefertig ihr Roß und ihr Gewand war ihnen angekommen da räumten sie das Land sie eilten zu dem Ziele dahin sie wollten fahren der König hieß die Boten durch Geleite wohl bewahren sie kamen in drei Wochen geritten in das Land zu Nibelungens Feste wohin man sie gesandt in der Mark zu Norweg fanden sie den Degen Roß und Leute waren müde von den langen Wegen Siegfried und Kriemhilden ward eilends hinterbracht daß Ritter kommen wären die trügen solche Tracht wie bei den Burgunden man trug der Sitte nach sie sprang von einem Bette darauf die Runde lag zu einem Fenster ließ sie eins ihrer Mägdlein gehen die sah den kühnen Gäre auf dem Hofe stehen ihn und die Gefährten die man dahin gesandt ihr Herzeleid zu stillen wie liebe Kunde sie fand sie sprach zu dem Könige seht ihr wie sie stehen die mit dem starken Gäre auf dem Hofe gehen die uns mein Bruder Gunther niederschickt den Rhein da sprach der starke Siegfried die sollen uns willkommen sein all ihr Ingesinde lief hin wo man sie sah jeder an seinem Teile gütlich sprach er da das beste was er konnte zu den Boten her ihres Kommens freute der König Siegmund sich sehr Herbergen ließ man gären und die ihm untertan und ihrer Rosse warten die Boten brachte man dahin wo Herr Siegfried bei Kriemhilden saß sie sahen den Boten gerne sicherlich ohne allen Hass der Wirt mit seinem Weibe erhob sich gleich zur Hand wohl ward empfangen Gäre aus Burgundenland mit seinen Fahrtgenossen in König Gunthers Lehn den Markgrafen Gäre bat man nicht länger zu stehen erlaubt uns die Botschaft ehe wir uns setzen gehen uns wege müde Gäste lasst uns so lange stehen so melden wir die Märe die euch zu wissen tut Gunther mit Brunhilden es geht ihnen beiden gut und was euch Frau Ute eure Mutter her entbot Geiselherr der Junge und auch Herr Gernot und eure nächsten Freunde die haben uns gesandt und entbieten euch viel Dienste aus der Burgundenland lohnt ihnen Gott sprach Siegfried ich versah zu ihnen wohl mich aller lieb und treue wie man zu Freunden soll so tut auch ihre Schwester ihr sollt uns ferner sagen ob unsere lieben Freunde hohen Mut daheim noch tragen hat ihnen seit wir schieden jemand ein Leid getan meiner Frau Brüdern das sagt mir an ich wollt es ihnen immer mit Treue helfen tragen bis ihre Widersacher meine Dienste müßten beklagen zur Antwort gab der Markgraf Gäre ein Rittergut sie sind in allen Züchten mit Freuden wohlgemut sie laden euch zum Reine zu einer Lustbarkeit sie sehen euch gar gerne daß ihr außer Zweifel seid sie bitten meine Frau auch mit euch zu kommen wenn nun der Winter ein Ende hat genommen vor dieser Sonnenwende da möchten sie euch sehen da sprach der starke Siegfried das könnte schwerlich geschehen da sprach wieder Gäre vom Burgundenland eure Mutter Ute hat euch sehr gemahnt mit Gernot und Geiselher ihr sollt es nicht versagen daß ihr so ferne wohnet hör ich sie täglich beklagen Brunhild meine Herrin und ihre Mägdelein freuen sich der Kunde und könnt es jemals sein daß sie euch wiedersehen ihnen schief es hohen Mut da dauchten diese Mären die schöne Kriemhilde gut Gäre war ihr Vetter der Wirt ihn sitzen hieß den Gästen ließ er schenken nicht länger man das ließ da kam dazu auch Siegmund als der die Boten sah freundlich sprach der König zu den Burgundern da willkommen uns ihr Recken in König Gunthers lehn da sich Kriemhilden zum Weibe hat er sehn mein Sohn Siegfried man sollt euch öfter schauen in diesem Lande dürften wir bei euch auf Freundschaft vertrauen sie sprachen wenn er wolle sie würden gerne kommen ihnen ward mit Freuden die Müdigkeit benommen man hieß die Boten sitzen Speisemann ihnen trug deren schuf da Siegfried den lieben Gästen genug sie mußten da verweilen volle neun Tage darob erhuben endlich die schnellen Ritter Klage daß sie nicht wieder reiten durften in ihr Land da hat auch König Siegfried zu seinen Freunden gesandt er fragte was sie rieten er solle nach dem Rhein es ließ mich entbieten Gunther der Schwagermain er und seine Brüder zu einer Lustbarkeit ich möcht ihm gerne kommen liegt gleich sein Land mir so weit sie bitten Kriemhilden mit mir zu ziehen nun ratet lieben Freunde wie kommen wir dahin und sollte ich herfahrten durch dreißig Herren Land gern dienstbereit erwiese sich ihnen Siegfriedens Hand da sprachen seine Recken steht euch zur Fahrt der Mut nach dem Hofgelage wir raten was ihr tut ihr sollt mit tausend Recken reiten an den Rhein so mögt ihr wohl mit Ehren bei den Burgunden sein da sprach von Niederlanden der König Sigmund wollt ihr zum Hofgelage was tut ihr mir's nicht kund ich will mit euch reiten wenn ihr's zufrieden seid hundert Degen für ich damit mehr ich euer Geleit wollt ihr mit uns reiten lieber Vater mein sprach der kühne Siegfried des will ich fröhlich sein binnen zwölf Tagen räum ich unser Land die sie begleiten sollten denen gab man Roß und Gewand als dem edlen König zur Reise stand der Mut da ließ man wieder reiten die schnellen Degen gut seiner frauen Brüdern entbot er an den Rhein daß er gerne wolle bei ihrem Hofgelage sein Siegfried und Kriemhild so hörten wir sagen beschenkten so die Boten es mochten es nicht tragen die Pferde nach der Heimat er war ein reicher Mann ihre starken Säumer trieb man zur Reise fröhlich an da schuf dem Volke Kleider Siegfried und Siegemund Ecke ward der Markgraf ließ da gleich zur Stund Frauenkleider suchen die besten die man fand und irgend mocht er werben in Siegfriedens ganzem Land die Sättel und Schilde man da bereiten ließ den Rittern und den Frauen die er sich folgen hieß gab man was sie wollten nichts gebracht daran er brachte seinen Freunden manchen herrlichen Mann nun wandten sich die Boten zurück und eilten sehr da kam zu den Burgunden Gere der Degen her und wurde schön empfangen sie schwangen sich zu Tal von den Rossen und von Mähren dort vor König Gunthers Saal die Jungen und die Alten kamen wie man tut und fragten nach der Mähre da sprach der Ritter gut wenn ich's dem König sage wird es auch euch bekannt er ging mit den Gesellen dahin wo er Gunthern fand der König vor Freude von dem Sessel sprang daß sie so bald gekommen sagt ihnen Dank Brunhild die Schöne zu den Boten sprach er da wie gehabt sich Siegfried von dem mir Liebe viel geschah da sprach der kühne Gere er ward vor Freuden rot er und eure Schwester so holde mehr entbot seinen Freunden nimmer noch zuvor ein Mann als auch der edle Siegfried und sein Vater hat getan da sprach zum Markgrafen des reichen Königs Weib nun sagt mir kommt uns Kriemhild hat noch ihr schöner Leib die hohe Zier behalten deren sie mochte pflegen er sprach sie kommen beide mit ihnen mancher kühne Degen Ute ließ die Boten alsbald vor sich gehen da war's an ihrem Fragen leichtlich zu verstehen was sie zu wissen wünsche war Kriemhild noch wohl auf er gab Bescheid sie käm auch nach kurzer Tage Verlauf da blieb auch nicht verhohlen am Hof der Botensold den ihnen Siegfried schenkte die Kleider und das Gold die ließ man alle schauen in der drei Fürsten lehn da mußten sie ihm Ehre wohl für milde zugestehn er mag sprach der Hagen mit vollen Händen geben er könnte es nicht verschwenden und sollte ewig leben den Hort der Nibelungen beschließt des Königs Hand hei daß der jemals käme her in der Burgundenland da freuten sich die Degen am Hof im Voraus daß sie kommen sollten beflissen überaus sah man spät und frühe die in der Köhn gelehn welch herrlich Gestühle ließ man vor der Burg erstehn Hunold der Kühne und Sindold der Degen hatten wenig Muße des Amtes mußte pflegen truch's es auch und schenke und richten manche Bank auch Ortwein war behilflich des sagt ihnen Gunther Dank rumold der Küchenmeister wie herrschte er in der Zeit ob seinen Untertanen gar manchem Kessel weit Häfen und Pfannen hei was man deren fand denen ward da kostbereitet die da kamen in das Land der Frauen arbeiten waren auch nicht klein sie bereiteten die Kleider darauf manch edler Stein des strahlen ferne glänzten gewirkt war in das Gold wenn sie die anlegten ward ihnen männiglich hold Ende des zwölften Abenteuers 13. Abenteuer des Nibelungenliedes Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Das Nibelungenlied Übersetzt von Karl Josef Simrock 13. Abenteuer wie sie zum Hofgelage fuhren All ihr Bemühen lassen wir nun sein und sagen wie Frau Kriemhild und ihre Mägdelein hin zum Rheine fuhren von Nibelungenland niemals trugen Rosse so viel herrlich gewand viel Saumschreine wurden versendet auf den Wegen da ritt mit seinen Freunden Siegfried der Degen und die Königstochter in hoher Freuden waren da ward es ihnen allen zu großem Leide getan sie ließen in der Heimat Siegfrieds Kinderlein und Kriemhildens bleiben das mußte wohl so sein aus ihrer Hofreise erwuchs ihm viel beschwer seinen Vater seinem Mutter er sah das Kindlein nimmermehr Mit ihnen ritt von Dannen Siegmund der König her hätt er ahnen können wie es ihm nachher beim Hofgelag erginge er hätt es nicht gesehen ihm konnt an lieben Freunden größer Leid nicht geschehn vorausgesandte Boten verhießen sie bei Zeit entgegenritten ihnen in herrlichem Geleit von Utens Freunden viele und König Gunthers Lehn der Wirt ließ großen Eifer für die lieben Gäste sehn er ging zu Brunhilden wo er sie sitzen fand wie empfing euch meine Schwester da ihr kamet in dies Land so will ich daß ihr Siegfrieds Gemahl empfangen sollt das tu ich sprach sie gerne ich bin ihr billiglich hold da sprach der mächtige König sie kommen morgen fru wollt ihr sie empfangen so greift nur bald dazu daß sie uns in der Feste nicht überraschen hie mir sind so liebe Gäste nicht oft gekommen wie sie ihre Mägdelein und Frauen ließ sie da zur Hand gute Kleider suchen die besten die man fand die ihr Ingesinde vor Gästen mochte tragen das taten sie doch gerne das mag man für Wahrheit sagen sie zu empfangen eilten auch die in Gunthers Lehn all seine Recken hieß er mit sich gehen da ritt die Königstochter hinweg in stolzem Zug die lieben Gäste grüßte sie alle freudig genug mit wie hohen Ehren da empfing man sie sie dauchte daß frau Griemhild Brunhilden nie so wohl empfangen habe in Burgundenland allen die es sahen ward hohe Wonne bekannt nun war auch Siegfried kommen mit seiner Leute her da sah man die Helden sich wenden hin und her im Feld allenthalben mit ungezählten Scharen vor Staub und Drängen konnte sich da niemand bewahren als der Wirt des Landes Siegfrieden sah und Sigmund den König wie gütlich sprach er da nun seid mir hoch willkommen und all den Freunden mein wir wollen hohen Mutes ob eurer Hofreise sein nun lohn euch Gott sprach Siegmund der ehrbegierge Mann seit mein Sohn Siegfried euch zum Freund gewann riet mir all mein Sinnen wie ich euch möchte sehn da sprach König Gunther nun freut mich daß es geschehn Siegfried ward empfangen wie man das wohl gesollt mit viel großen Ehren ein jeder ward ihm hold des half mit Rittersitten gernot und Geiselher man bot es lieben Gästen so gütlich wohl nimmermehr nun konnten sich einander die Königinnen schauen da sah man Sättel leeren und viel der schönen Frauen von der Helden Händen gehoben auf das Gras wer gerne Frauen diente wie selten der da müßig saß da gingen zueinander die Frauen miniglich darüber höchlich freuten viel der Ritter sich daß der beiden Grüßen so miniglich erging man sah da manchen Recken der Frauendienste beging das herrliche Gesinde nahm sich bei der Hand züchtiglich sich neigen man aller Orten fand und miniglich sich küssen viel Frauen wohlgetan das sahen gerne Gunthers und Siegfrieds Mannen mit an sie säumten da nicht länger und ritten nach der Stadt der Wirt seinen Gästen zu erweisen bat daß man sie gerne sähe in der Burgunden Land manches schöne Kampfspiel man vor den Jungfrauen fand da ließ von Tronje Hagen und auch Ortewein wie sie gewaltig waren wohl offenkundig sein was sie gebieten mochten das ward alsbald getan man sah die lieben Gäste viel Dienst von ihnen empfahn man hörte Schildehallen vor der feste Tor von Stichen und von Stößen lange hielt davor der Wirt mit seinen Gästen bis alle waren drin in mancher Kurzweil gingen ihnen schnell die Stunden hin vor den weiten Gästesaal sie nun in Freuden ritten viel kunstvolle Decken reich und wohl geschnitten sah man von den Sätteln den Frauen wohlgetan allenthalben hangen da kamen Diener heran zu Gemache wiesen sie die Gäste da hin und wieder blicken man Brunhilden sah nach Kriemhild der Frauen schön war sie genug den Glanz noch vor dem Golde ihre hehre Farbe trug da vernahm man allenthalben zu Worms in der Stadt den Jubel des Gesindes König Gunther bat dankwart seinen Marschall es wohl zu verpflegen da ließ er die Gäste in gute Herbergen legen draußen und darinnen beköstigte man sie so wohl gewartet wurde fremder Gäste nie was einer wünschen mochte das war ihm gern gewährt so reich war der König es blieb keinem was verwehrt man dient ihnen freundlich und ohn allen Hass der König zu Tische mit seinen Gästen saß Siegfrieden ließ man sitzen wie er sonst getan mit ihm ging zu Tische gar mancher weidliche Mann zwölfhundert Recken setzten sich dahin mit ihm an der Tafel Brunhild die Königin gedachte wie ein Dienstmann nicht reicher möge sein noch war sie ihm so günstig sie ließ ihn gerne gedeihen es war an einem Abend da so der König saß viel reiche Kleider wurden da vom Weine nass als die Schenken sollten zu den Tischen gehen da sah man volle Dienste mit großem Fleiße geschehen wie bei Hofgelagen Sitte mochte sein ließ man zur Ruge leiten Frauen und Mägdelein von wannen wer gekommen der Wirt ihm Sorge trug in gütlichen Ehren gab man allen genug die Nacht war zu Ende sich hob des Tages Schein aus den Saumschreinen mancher Edelstein er glänzt auf gutem Kleide das schuf der Frauen Hand aus der Lade suchten sie manches herrliche Gewand ehe es noch völlig tagte kamen vor den Saal Ritter viel und Knechte da hob sich wieder Schall vor einer Frühmesse die man dem König sang so ritten junge Helden der König sagt ihnen Dank da klangen die Posaunen von manchem kräftgen Stoß von Flöten und Drometen ward der Schall so groß Worms die weite Feste gab lauten Widerhall auf die Rosse sprangen die kühnen Helden überall da hob sich in dem Lande ein hohes Ritterspiel von manchem guten Recken man fand ihrer viel deren junge Herzen füllte froher Mut unter Schilden sah man manchen Zieren Ritter gut da ließen in den Fenstern die herrlichen Frauen und viel der schönen Meide sich im Schmucke schauen sie sahen kurzweilen manchen kühnen Mann der Wirt mit seinen Freunden zu reiten selber begann so vertrieben sie die Weile die dauchte sie nicht lang da lud zu dem Dome mancher Glocke klang den Frauen kamen Rosse da ritten sie hin dann den edeln Königinnen folgte mancher kühne Mann sie stiegen vor dem Münster nieder auf das Gras noch hegte zu den Gästen Brunhild keinen Hass sie gingen unter Krone in das Münster weit bald schied sich diese Liebe das wirkte grimmiger Neid als die Messe war gesungen sah man sie weiter ziehen unter hohen Ehren sie gingen heiter hin zu des Königs Tischen ihre Freude nicht erlag bei diesen Lustbarkeiten bis gegen den elften Tag die Königin gedachte ich will's nicht länger tragen wie ich es fügen möge Kriemhild muß mir sagen warum uns so lange den Zins versahs ihr Mann der ist doch unser eigen der frag ich nicht entraten kann so harte sie der Stunde bis es der Teufel riet daß sie das Hofgelage und die Lust mit Leide schied was ihr lag am Herzen zu Lichte mußt es kommen drum ward in manchen Landen durch sie viel Jammer vernommen Ende des dreizehnten Abenteuers 14. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 14. Abenteuer wie die Königinnen sich schalten es war vor einer Vesper als man den Schall vernahm der von manchem Recken auf dem Hofe kam sie stellten Ritterspiele der Kurzweilwillen an da eilten es zu schauen Frauen viel und mancher Mann da saßen beisammen die Königinnen reich und gedachten zweier Recken die waren ohne gleich da sprach die schöne Kriemhild ich hab einen Mann dem wären diese Reiche alle billig untertan da sprach zu ihr Frau Brunhild wie könnte das wohl sein wenn anders niemand lebte als du und er allein so möchten ihm die Reiche wohl zu Gebote stehen solange Gunther lebte so könnte es nimmer geschehen da sprach Kriemhild wieder siehst du wie er steht wie er da so herrlich vor allen Recken geht wie der lichte Vollmond vor den Sternen tut darob mag ich wohl immer tragen fröhlichen Mut da sprach wieder Brunhild wie weitlich sei dein Mann wie schön und wie bieder so steht ihm doch voran Gunther der Recke der edle Bruder dein der muß vor allen Königen das wisse du wahrlich sein da sprach Kriemhild wieder so wert ist mein Mann daß er ohne Grund nicht solch Lob von mir gewann an gar manchen Dingen ist seine Ehre groß glaubst du das Brunhild er ist wohl Gunthers Genoß das sollst du mir Kriemhild im Argen nicht verstehen es ist auch meine Rede nicht ohne Grund geschehen ich hörte es beide sagen als ich zuerst sie sah und als des Königs Willen in meinen Spielen geschah und da er meine Minne so ritterlich gewann da sagt es Siegfried selber er sei des Königs Mann drum halte ich ihn für eigen ich hörte es ihn gestehen da sprach die schöne Kriemhild so wär mir übel geschehen wie hätten so geworben die edlen Brüder mein daß ich des eigen Mannes gemahl sollte sein darum will ich Brunhild gar freundlich dich bitten laß mir zulieb die Rede hinfort mit gütlichen Sitten die Königin versetzte sie lassen mag ich nicht wie tät ich auf so manchen Ritter wohl Verzicht der uns mit dem Degen zu Dienst ist untertan Kriemhild die schöne hub da sehr zu zürnen an dem mußt du wohl entsagen daß er in der Welt dir irgend Dienste leiste werter ist der Held als mein Bruder Gunther der Degen unverzagt erlaß mich der Dinge die du mir jetzt so gesagt auch muß mich immer wundern wenn er dein Dienstmann ist und du ob uns beiden so gewaltig bist warum er dir so lange den Zins versessen hat deines Übermutes wäre ich billig nun satt du willst dich überheben sprach da die Königin wohl an ich will doch schauen ob man dich für derhin so hoch in Ehren halte als man mich selber tut die Frauen waren beide in sehr zornigem Mut da sprach wieder Kriemhild das wird dir wohl bekannt da du meinen Siegfried dein eigen hast genannt so sollen heut die Degen der beiden Köhn gesehen ob ich vor der Königin wohl zur Kirche dürfe gehen ich lasse dich wohl schauen daß ich edel bin und frei und daß mein Mann viel werter als der deine sei ich will damit auch selber nicht bescholten sein du sollst noch heute sehen wie die Eigenholde dein zu Hof geht vor den Helden in Burgundenland ich will höher gelten als man je gekannt eine Königstochter die noch die Krone trug unter den Frauen hob sich der Hass da grimm genug da sprach Brunhild wieder willst du nicht eigen sein so mußt du dich scheiden mit den Frauen dein von meinem Ingesinde wenn wir zum Münster gehen im Treuen sprach da grimmhild also soll es geschehen nun kleidet euch ihr Meide hub da grimmhild an ob ich frei von Schande hier nicht verbleiben kann laßt es heute schauen besitzt ihr reichen Staat sie soll es noch verleugnen was ihr Mund gesprochen hat ihnen war das leicht zu raten sie suchten reich gewand wie bald man da im Schmucke viel Frauen und Meide fand da ging mit dem Gesinde des edlen Wirts gemahl zu wunsch gekleidet ward auch die schöne Kriemhild zumal mit dreiundvierzig Meiden die sie zum Rhein gebracht die trugen lichte Zeuge in Arabien gemacht so kamen zu dem Münster die Mägdlein wohlgetan ihrer harten vor dem Hause die Siegfrieden untertan die Leute nahm es Wunder warum das geschah daß man die Königinnen so geschieden sah und daß sie beieinander nicht gingen so wie eh das geriet noch manchen Degen zu Sorgen und großem Weh nun stand vor dem Münster König Gunthers Weib da fanden viel der Ritter genehmen Zeitvertreib bei den schönen Frauen die sie da nahmen war da kam die edle Kriemhild mit mancher herrlichen Schar was Kleider je getragen eines edlen Ritterskind gegen ihr Gesinde war alles nur wie Wind sie war so reich an gute dreißig Königsfrauen mochten die Pracht nicht zeigen die da an ihr war zu schauen was man auch wünschen mochte niemand konnte sagen daß er so reiche Kleider je gesehen tragen als da zur Stunde trugen ihre Mägdlein wohlgetan Brunhilden war's zu leide sonst hätte es Kriemhild nicht getan nun kamen sie zusammen vor dem Münster weit die Hausfrau des Königs aus ingrimmem Neid hieß da Kriemhilden unwirsch stillestehn es soll vor Königsweibe die Eigenholde nicht gehen da sprach die schöne Kriemhild zornig war ihr Mut hättest du noch geschwiegen das wär dir wohl gut du hast geschändet selber deinen schönen Leib mocht eines Mannes Kipse je werden Königsweib wen willst du hier verkipsen sprach des Königsweib das tu ich dich sprach Kriemhild deinen schönen Leib hat Siegfried einst gemindet mein geliebter Mann wohl war es nicht mein Bruder der dein Magttum gewann wo blieben deine Sinne es war doch arge List was ließest du ihn minnen wenn er dein Dienstmann ist ich höre dich sprach Kriemhild ohne alle Ursache klagen in Wahrheit sprach der Brunhild das will ich doch Gunthansagen wie mag mich das gefährden dein Übermut hat dich betrogen du hast mich mit Reden in deine Dienste gezogen das wisse du in Treuen es ist mir immer leid zu trauter Freundschaft bin ich dir nimmer wieder bereit Brunhild begann zu weinen Kriemhild es nicht verhing vor des Königs Weibe sie in das Münster ging mit ihrem Ingesinde da hub sich großer Hass es wurden lichte Augen sehr getrübt davon und nass wie man da Gott auch diente oder jemand sang Brunhilden währte die Weile viel zu lang ihr war allzu trübe der Sinn und auch der Mut des mußte bald entgelten mancher Degen kühn und gut Brunhild mit ihren Frauen ging vor das Münster stehn sie gedachte ich muß von Kriemhild mehr zu hören sehn wiss mich so laut hier zeite das wortscharfe Weib und wenn er sich's gerühmt hat geht's ihm an Leben und Leib nun kam die edle Kriemhild mit manchem kühnen Mann da begann Frau Brunhild haltet hier noch an ihr wolltet mich verkebsen lasst uns Beweise sehn mir ist von euren Reden das wisset übel geschehn da sprach die schöne Kriemhild was lasst ihr mich nicht gehen ich bezeug es mit dem Golde an meiner Hand zu sehn das brachte mir Siegfried nachdem er bei euch lag nie erlebte Brunhild wohl einen leidigern Tag sie sprach dies Gold das edle das ward mir gestohlen und blieb mir lange Jahre übel verholen ich komme nun dahinter wer mir es hat genommen die Frauen waren beide in großen Unmut gekommen da sprach wieder Kriemhild ich will nicht sein der Dieb du hättest schweigen sollen wer dir Ehre lieb ich bezeug es mit dem Gürtel den ich umgetan ich habe nicht gelogen wohl wurde Siegfried dein Mann von Ninivea Seide von Ninivea Seide sie eine Borte trug mit edelm Gesteine die war wohl schön genug als Brunhild sie erblickte zu weinen hub sie an das mußte Gunther wissen und alle die ihm untertan da sprach da sprach des Landes Königin sendet her zu mir den König vom Reine hören soll er hier wie sehr seine Schwester schändet meinen Leib sie sagt vor allen Leuten ich sei Siegfriedensweib der König kam mit Recken als er weinen sah Brunhild seine Traute gütlich sprach er da von wem liebe Frau ist euch ein Leid geschehen sie sprach zu dem König unfröhlich muß ich hier stehn aller meiner Ehren hat die Schwester dein mich berauben wollen geklagt soll dir sein sie sagt ich sei die Kebse von Siegfried ihrem Mann da sprach König Gunther so hat sie übel getan sie trägt hier meinen Gürtel den ich längst verloren und mein Gold das Rote das ich je ward geboren des muß mich sehr gereuen befreist du Herr mich nicht von solcher großen Schande ich minne nie wieder dich da sprach König Gunther so ruft ihn herbei hat er sich's gerühmet des gesteh er frei er woll es denn leugnen der Held vom Niederland da ward der kühne Siegfried bald hin zu ihnen gesandt als Siegfried der Degen die Unmut vollen sah und den Grund nicht wußte bald sprach er da was weinen diese Frauen das macht mir bekannt oder wessentwegen wurde hier nach mir gesandt da sprach König Gunther groß Herzleid fand ich hier eine Mähre sagte mein Weib Frau Brunhild mir du habest dich gerühmet du wärst ihr erster Mann so spricht dein Weib Frau Kriemhild hast du Degen das getan niemals sprach der Siegfried und hat sie das gesagt nicht er will ich ruhen bis sie es beklagt und will davon mich reinigen vor deinem ganzen Heer mit meinen hohen Eiden ich sagte solches nimmermehr da sprach der Fürst vom Reine wohlan das zeige mir der Eid den du geboten geschieht der all hier aller falschen Dinge lass ich dich ledig gehen man ließ in einem Ringe die stolzen Burgunden stehen da bot der kühne Siegfried zum Eide hin die Hand da sprach der reiche König jetzt hab ich wohl erkannt ihr seid hieran unschuldig und sollt des ledig gehen des euch Kriemhild zeite das ist nicht von euch geschehn da sprach wieder Siegfried und kommt es ihr zu gut daß deinem schönen Weibe sie so betrübt den Mut das wäre mir wahrlich aus der Maßen leid da blickten zueinander die Ritter kühn und allbereit man soll so Frauen ziehen sprach Siegfried der Degen daß sie üppige Reden lassen unterwegen verbiet es deinem Weibe ich will es meinem tun solchen Übermutes in Wahrheit schäme ich mich nun viel schöne Frauen wurden durch Reden schon entzweit da er zeigte Brunhild solche Traurigkeit daß es erbarmen mußte die in Gunthers Lehn von Tronje Hagen sah man zu der Königin gehen er fragte was ihr wäre da er sie weinend fand sie sagt ihm die Märe er gelobt ihr gleich zur Hand daß es büßen sollte der Kriemhilde Mann oder man treff ihn nimmer unter Fröhlichen an über die Rede kamen Ortwein und Gernot all da die Helden rieten zu Siegfriedens Tod dazu kam auch Geiselher der schönen Ute Kind als er die Rede hörte sprach der Getreue geschwind o weh ihr guten Recken warum tut ihr das Siegfried verdiente ja niemals solchen Hass daß er darum verlieren leben sollt und Leib auch sind es viele Dinge um die wohl zürnet ein Weib sollen wir Gäuche ziehen sprach Hagen entgegen das brächte wenig Ehre solchen guten Degen daß er sich rühmen durfte der lieben Frauen mein ich will des Todes sterben oder es muß gerochen sein da sprach der König selber er hat uns nichts getan als Liebes und Gutes leb er denn fortan was sollt ich dem Recken hegen solchen Hass er bewies uns immer Treue gar williglich tat er das da begann der Degen von Metz Herr Ortewein wohl kann ihm nicht mehr helfen die große Stärke sein will es mein Herr erlauben ich tu ihm alles leid da waren ihm die Helden ohne Grund zu Schaden bereit dem folgte doch niemand außer daß Hagen alle Tage pflegte zu Guntern zu sagen wenn Siegfried nicht mehr lebte ihm würden untertan manches Königs Lande da hub der Held zu Trauern an man ließ es bewenden und ging dem Kampfspiel nach hei was man starker Schäfte vor dem Münster brach vor Siegfriedens Weibe bis hinan zum Saal mit Unmut sah es mancher dem König Gunther befahl der König sprach laßt fahren den mordlichen Zorn er ist uns zu Ehren und zum Heil geboren auch ist so grimmer Stärke der wunderkühne Mann wenn er's inne würde so dürfte niemand ihm nahen nicht doch sprach der Hagen da dürft ihr ruhig sein wir leiten in der Stille alles sorglich ein Brunhildens Weinen soll ihm werden leid immer sei ihm Hagen zu Hass und Schaden bereit da sprach der König Gunther wie möcht es geschehen zur Antwort gab ihm Hagen das sollt ihr bald verstehen wir lassen Boten reiten her in dieses Land uns offenen Krieg zu künden die hier niemand sind bekannt dann sagt ihr vor den Gästen ihr wollt mit eurem Lehn euch zur Heerfahrt rüsten sieht er das geschehen so verspricht er euch zu helfen dann geht's ihm an den Leib erfahr ich nur die Märe von des kühnen Reckenweib der König folgte leider seines Dienstmanns Rat sie huben an zu sinnen auf Untreu und Verrat ehe es wer erkannte die Ritter auserkoren durch zweier Frauen zanken ging da mancher Held verloren Ende des vierzehnten Abenteuers 15. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 15. Abenteuer wie Siegfried verraten ward man sah am vierten Morgen zweiunddreißig Mann hin zu Hofe reiten da ward es kundgetan Gunther dem Reichen es droh ihm neuer Streit die Lüge schuf den Frauen das allergrößeste Leid sie gewannen Urlaub an den Hof zu gehen da sagten sie sie ständen in Lüdegers Lehn den einst bezwungen hatte Siegfriedens Hand und ihn als Geisel brachte König Gunthern in das Land die Boten grüßte Gunther und hieß sie sitzen gehen einer sprach darunter Herr König laßt uns stehen daß wir die Mähren sagen die euch entboten sind wohl habt ihr zu Feinden das wißt mancher Mutter Kind euch widersagen Lüdegast und König Lüdeger denen schuft ihr Weiland grimmige Beschwer nun wollen sie mit Heereskraft reiten in dies Land Gunther begann zu zürnen als wär es ihm unbekannt man ließ die falschen Boten zu den Herbergen gehen wie mochte da Siegfried der Tücke sich versehen er oder anders jemand die man so listig spann doch war es ihnen selber zu großem Leide getan der König mit den Freunden ging raunend ab und zu Hagen von Tronje ließ ihm keine Ruh da wollt es mancher wenden in des Königs lehn doch nicht vermocht er Hagen von seinen Räten abzustehn eines Tages Siegfried die Degen raunend fand da begann zu fragen der Held von Niederland wie traurig geht der König und die ihm untertan das helf ich immer rächen hat ihnen wer ein Leid getan da sprach König Gunther wohl hab ich Herzeleid Lüdigast und Lüdiger drohn mir wieder Streit mit Heerfahrten wollen sie reiten in mein Land da sprach der kühne Degen dem soll Siegfriedens Hand nach allen euren Ehren mit Kräften widerstehn von mir geschieht den Degen was ihnen einst geschehn ihre Burgen leg ich Wüste und dazu ihr Land eh ich ablasse des sei mein Haupt euer Pfand ihr mit euren Mannen nehmt der Heimat wahr laßt mich zu ihnen reiten mit meiner Leute Schar daß ich euch gerne diene laß ich euch wohlsehn von mir soll euren Feinden das wisset übel geschehn nun wohl mir dieser Märe der König sprach da so als wär er seiner Hilfe allen Ernstes froh tief neigte sich in Falschheit der ungetreue Mann da sprach der edle Siegfried Siegfried laßt euch keine Sorge nahen sie schickten mit den Knechten zu der Fahrt sich an Siegfrieden und den Seinen ward es zum Schein getan da hieß er sich rüsten die von Niederland Siegfriedens Recken suchten ihr Streitgewand da sprach der starke Siegfried mein vater Siegmund bleibt ihr hier im Lande wir kehren bald gesund will gott uns Glück verleihen wieder an den Rhein ihr sollt bei dem König unterdessen fröhlich sein da wollten sie von dannen die Fähnlein band man an umher standen viele die Guntern untertan und hatten nicht erfahren wie es damit bewandt groß hergesinde war es daß da bei Siegfrieden stand die Panzer und die Helme man auf die Rosse lud aus dem Lande wollten viel starke Recken gut da ging von tronje hagen hin wo er kriemhild fand er bat sie um urlaub sie wollten räumen das land nun wohl mir sprach kriemhild daß ich den mann gewann der meine lieben Freunde so wohl beschützen kann wie hier mein Herr Siegfried an meinen Brüdern tut darum trag ich sprach die Königin immer fröhlichen Mut lieber Freund Hagen nun hoffe ich ihr gedenkt daß ich euch gerne diene ich hab euch nie gekränkt das komme mir zugute an meinem lieben Mann laßt es ihn nicht entgelten was ich Brunhilden getan des hat mich schon gereuet sprach das edle Weib auch hat er so zerbläuet zur strafe mir den Leib daß ich je beschwerte mit Reden ihr den Mut er hat es wohl gerochen dieser Degen kühn und gut da sprach er ihr versöhnt euch wohl nach wenig Tagen Kriemhild liebe Herrin nun sollt ihr mir sagen wie ich euch dienen möge an Siegfried euerm Herrn ich gönne es niemand besser und tu es Königin gern ich wär ohn alle Sorge sprach da das edle Weib daß man ihm im Kampfe Leben nähm und Leib wenn er nicht folgen wollte seinem Übermut so wär immer sicher dieser Degen kühn und gut fürchtet ihr Herrin Hagen da begann daß er verwundet werde so vertraut mir an wie soll ich's beginnen dem zu widerstehn ihn zu schirmen will ich immer bei ihm reiten und gehen sie sprach du bist mir Sippe so will ich dir es sein ich befehle dir auf Treue den holden Gatten mein daß du mir behütest den geliebten Mann was besser wär verschwiegen vertraute da sie ihm an sie sprach mein Mann ist tapfer dazu auch stark genug als er den Linddrachen an dem Berge schlug da badet in dem Blute der Degen allbereit daher ihn keine Waffe je versehren mocht im Streit jedoch bin ich in Sorgen wann er im Kampfe steht und aus der helden Händen mancher Speerwurf geht daß ich da verliere meinen lieben Mann hei was ich Sorgen oft um Siegfried gewann mein lieber Freund ich melde es nun auf Gnade dir daß du deine Treue bewähren mögst an mir wo man ihn mag verwunden meinen lieben Mann das sollst du nun vernehmen es ist auf Gnade getan als von des Drachen Wunden floß das heiße Blut und sich darinne badete der kühne Recke gut da fiel ihm auf die Achseln ein Lindenblatt so breit da kann man ihn verwunden das schafft mir Sorgen und Leid da sprach von Tronje Hagen so näht auf sein Gewand mir ein kleines Zeichen mit eigener Hand wo ich ihn schirmen müsse mag ich daran verstehen sie wähnt ihn so zu fristen auf seinen Tod war's abgesehen sie sprach mit feiner Seide näh ich auf sein Gewand insgeheim ein Kreuzchen da soll Held deine Hand mir den Mann behüten wenn's ins Gedränge geht und er vor seinen Feinden in den starken Stürmen steht das tu ich sprach der Hagen viel Liebe Herrin mein wohl wähnte da die Gute sein Frommen sollte's sein da war hiermit verraten der Kriemhilde Mann Urlaub nahm der Hagen dann ging er fröhlich hin dann was er erfahren hätte bat ihn sein Herr zu sagen mögt ihr die Reise wenden so lasst uns Reiten jagen ich weiß nun wohl die Kunde wie ich ihn töten soll wollt ihr die Jagd bestellen das tu ich sprach der König wohl der Dienstmann des Königs war froh und wohl gemut gewiß daß solche Bosheit kein Recke wieder tut bis zum jüngsten Tage als da von ihm geschah da sich seiner Treue die schöne Königin versah früh des andern morgens mit wohl tausend Mann ritt Siegfried der Degen mit frohem Mut hin dann er wähnt er solle rächen seiner Freunde leid so nah ritt ihm Hagen daß er beschaute sein Kleid als er ersah das Zeichen da schickt er ungesehen andere mehr zu bringen zwei aus seinem Lehn in Frieden sollte bleiben König Gunthers Land es habe sie Herr Lüdiger zu dem König gesandt wie ungerne Siegfried abließ vom Streit eh er gerochen hatte seiner Freunde leid kaum hielten ihn zurücke die Gunthern untertan da ritt er zu dem König der ihm zu danken begann nun lohn euch Gott freund Siegfried den willigen Sinn daß ihr so gerne tatet was mir von Nöten schien das will ich euch vergelten wie ich billig soll von allen meinen Freunden vertrau ich euch immer wohl da wir uns der Heerfahrt so entledigt sehen so laßt uns nun Bären und Schweine jagen gehen nach dem Odenwalde wie ich oft getan geraten hatte Hagen das dieser ungetreue Mann allen meinen Gästen soll man das nun sagen ich denke früh zu reiten die mit mir wollen jagen die laßt sich fertig halten die aber hier bestehen kurzweilen mit den Frauen so sei mir Liebes geschehen mit herrlichen Sitten sprach da Siegfried wenn ihr jagen reitet da will ich gerne mit so sollt ihr mir leihen einen Jägersmann mit etlichen Bracken so reit ich mit euch in den Tann wollt ihr nur einen frug Gunther zu Hand ich leih euch wollt ihr Viere denen wohl bekannt der Wald ist und die Steige wo viel Wildes ist daß ihr des Wegs unkundig nicht ledig wieder heimwärts müßt da ritt zu seinem Weibe der Degen unverzagt derweil hatte Hagen dem König gesagt wie er verderben wolle den herrlichen Degen so großer Untreue sollt ein Mann nimmer pflegen als die Ungetreuen beschlossen seinen Tod da wußten sie es alle Geiselherr und Gernot wollten nicht mit Jagen weiß nicht aus welchem Groll sie ihn nicht verwarnten doch des entgalten sie voll Ende des fünfzehnten Abenteuers sechzehntes Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock sechzehntes Abenteuer wie Siegfried erschlagen ward Gunther und Hagen die Recken wohlgetan gelobten mit Untreuen ein Birschen in den Tann mit ihren scharfen Spießen wollten sie jagen Schwein und Bären und Wisente was mochte Kühneres sein da ritt auch mit ihnen Siegfried mit stolzem Sinn man bracht ihnen Speise aller Art dahin an einem kühlen Brunnen ließ er da das Leben den Rat hatte Brunhild König Gunthers Weib gegeben da ging der kühne Degen hin wo er Krimhild fand schon war aufgeladen das edle Birschgewand ihm und den Gefährten sie wollten überrein da konnte Krimhilden nicht leider zumute sein seine Liebe traute küßt er auf den Mund Gott lasse mich dich Liebe noch wiedersehen gesund und deine Augen mich auch mit holden Freunden dein kürze dir die Stunden ich kann nun nicht bei dir sein da gedachte sie der Märe sie durfte es ihm nicht sagen nach der sie Hagen fragte da begann zu klagen die edle Königstochter daß ihr das Leben wart ohne Maßen weinte die wunderschöne Frau zart sie sprach zu dem Recken laßt euer Jagen sein mir träumte heut von Leide wie euch zwei wilde Schweine über die Heide jagten da wurden Blumen rot daß ich so bitter weine das tut mir armen Weibe Not wohl muß ich fürchten etlicher Verrat wenn man den und jenen vielleicht beleidigt hat die uns verfolgen könnten mit feindlichem Hass bleibt hier lieber Herre mit treuen rat ich euch das er sprach liebe Traute ich kehre in kurzer Zeit ich weiß nicht daß hier jemand mir Hass trüg oder Neid alle deine Freunde sind insgemein mir hold auch verdient ich von den Degen wohl nicht anderlei sold ach nein lieber Siegfried wohl fürcht ich deinen Fall mir träumte heut von Leide wie über dir zu Tal fielen zwei Berge daß ich dich nie mehr sah und willst du von mir scheiden das geht mir inniglich nah er umfing mit Armen das zuchtreiche Weib mit holden Küssen herzt er ihr den schönen Leib da nahm er Urlaub und schied in kurzer Stund sie ersah ihn leider danach nicht wieder gesund da ritten sie von Dannen in einen tiefen Tann der Kurzweile willen manch kühner Rittersmann ritt mit dem König hinaus gesendet ward auch viel der edlen Speise die sie brauchten zu der Fahrt manch Saumroß zog beladen vor ihnen über Rhein daß den Jagdgesellen das Brot trug und den Wein das Fleisch mit den Fischen und Vorrat aller Art wie sie ein reicher König wohlhaben mag auf der Fahrt da ließ man herbergen bei dem Walde grün vor des wildes Wechsel die stolzen Jägerkühn wo sie da jagen wollten auf breitem Angergrund auch Siegfried war gekommen das ward dem Könige kund von den Jagdgesellen ward umhergestellt die ward an allen Enden da sprach der kühne Held Siegfried der Starke wer soll uns in den Wald nach dem Wilde weisen ihr Degen kühn und Wohlgestalt Wollen wir uns scheiden hub der Hagen an eh wir beginnen zu jagen hier im Tann so mögen wir erkennen ich und der Herre mein wer die besten Jäger bei dieser Waldreise sein Leute sowie Hunde wir teilen uns da rein dann fährt wohin ihm lüstet jegliche allein und wer das beste jagte dem sagen wir den Dank da weilten die Jäger beieinander nicht mehr lang da sprach der edle Siegfried der Hunde hab ich Rat bis auf einen Bracken der so genossen hat daß er die Fährte spüre der Tiere durch den Tann wir kommen wohl zum Jagen sprach der kriemhilde Mann da nahm ein alter Jäger einen Spürhund hinter sich und brachte den Herren eh lange Zeit verstrich wo sie viel Wildes fanden was des erstöbert ward daß er jagten die Gesellen wie heut noch guter Jäger art was da der Brack ersprengte das schlug mit seiner Hand Siegfried der Kühne der Held von Niederland sein Roß lief so geschwinde daß ihm nicht viel entrann das Lob er bei dem Jagen vor ihnen allen gewann er war in allen Dingen mannhaft genug das erste der Tiere daß er zu Tode schlug war ein starker Büffel den traf des Helden Hand nicht lang darauf der Degen einen grimmen Leuen fand als den der Hund ersprengte schoß er ihn mit dem Bogen und dem scharfen Pfeile den er darauf gezogen der Leu lief nach dem Schusse nur dreier Sprünge lang seine Jagdgesellen die sagten Siegfrieden Dank einen Wiesent schlug er wieder danach und einen Elk vier starke Auer nieder und einen grimmen Schelk so schnell trug ihn die Märe daß ihm nichts entsprang Hinden und Hirsche wurden viele sein Fang einen großen Eber trieb der Spürhund auf als der flüchtig wurde da kam in schnellem Lauf alles Jagens Meister und nahm zum Ziel ihn gleich anlief das Schwein im Zorne diesen Helden tugendreich da schlug es mit dem Schwerte der Krimhilde Mann das hätt ein anderer Jäger nicht so leicht getan als er nun gefällt lag fing man den Spürhund seine reiche Beute wurde den Burgunden allen kund da sprachen seine Jäger kann es füglich sein so laßt uns Herr Siegfried des Wilds ein Teil gedeihen ihr wollt uns heute lehren den Berg und auch den Tann darob begann zu lächeln der Degen kühn und wohlgetan da vernahm man allenthalben Lärmen und Getos von Leuten und von Hunden ward der Schall so groß man hörte wieder Hallen den Berg und auch den Tann vierundzwanzig Meuten hatten die Jäger losgetan da wurde viel des Wildes vom grimmen Tod ereilt sie wähnten es zu fügen daß ihnen zugeteilt der Preis des Jagens würde das konnte nicht geschehen als bei der Feuerstätte der starke Siegfried war gesehen die Jagd war zu Ende doch nicht so ganz und gar zu der Feuerstelle brachte der Jäger Schar heute mancher Tiere und des Wilds genug hei was des zur Küche des Königs Ingesinde trug da ließ der König künden den Jägern wohlgeboren daß er zum Imbiß wolle da wurde laut ins Horn einmal gestoßen so machten sie bekannt daß man den edlen Fürsten nun bei den Herbergen fand da sprach ein Jäger Siegfrieds mit eines Hornes Schall ward uns kundgegeben Herr daß wir nun all zur Herberge sollen erwidrigs das behagt da ward nach den Gesellen mit Blasen lange gefragt da sprach der edle Siegfried nun räumen wir den Wald sein Roß trug ihn eben die andern folgten bald sie ersprengten mit dem Schalle ein Waldtier fürchterlich einen wilden Bären da sprach der Degen hinter sich ich schaff uns Jagdgesellen eine Kurzweil da seh ich einen Bären den Bracken löst vom Seil zu den Herbergen soll mit uns der Bär er kann uns nicht entrinnen und flö er auch noch so sehr da lösten sie den Bracken der Bär sprang hin dann da wollt ihn erreiten der kriemhilde Mann er kam in eine Bergschlucht da konnte ihm nicht bei das starke Tier wähnte von den Jägern schon sich frei da sprang von seinem Rosse der stolze Ritter gut und begann ihm nachzulaufen das Tier war ohne Hut es konnt ihm nicht entrinnen er fing es allzu hand ohne es zu verwunden der Degen eilig es band kratzen oder beißen konnt es nicht den Mann er band es an den Sattel auf saß der Schnelle dann und bracht es an die Feuerstadt in seinem hohen Mut zu einer Kurzweile dieser Degen kühn und gut er ritt zur Herberge in welcher Herrlichkeit sein Speer war gewaltig stark dazu und breit eine schmucke Waffe hing ihm herab bis auf den Sporn von rotem Golde führte der Held ein herrliches Horn von besserm Birschgewande hörte ich niemals sagen einen Rock von schwarzem Zeuge sah man ihn tragen und einen Hut von Zobel der reich war genug hei was edler Borten an seinem Köcher ertrug ein Vlies von einem Panther war darauf gezogen des Wohlgeruches wegen auch trug er einen Bogen mit einer Winde mußt ihn ziehen an wer ihn spannen wollte er hätt es denn selbst getan von fremden Tierhäuten war all sein Gewand das man von Kopf zu Füßen bunt überhangen fand aus dem lichten Rauchwerk zu beiden Seiten hold an dem kühnen Jägermeister schien manche Flitter von Gold auch führt er Balmungen das breite schmucke Schwert das war solcher Schärfe nichts blieb unversehrt wenn man es schlug auf Helme seine Schneiden waren gut der herrliche Jäger trug gar hoch seinen Mut wenn ich euch der Märe ganz bescheiden soll so war sein edler Köcher guter Pfeile voll mit goldenen Röhren die Eisenhände breit was er traf mit Schießen dem war das Ende nicht weit da ritt der edle Ritter stattlich aus dem Tann Gunthers Leute sahen wie er ritt heran sie liefen ihm entgegen und hielten ihm das Roß da trug er an dem Sattel einen Bären stark und groß als er vom Roß gestiegen löste ihm das Band vom Mund und von den Füßen die Hunde gleich zur Hand begannen laut zu heulen als sie den Bären sahen das Tier zu Walde wollte das erschreckte manchen Mann der Bär durch die Küche von dem Lärm geriet hei was er Küchenknechte da vom Feuer schied gestürzt ward mancher Kessel verschleudert mancher Brand hei was man guter Speisen in der Asche liegen fand da sprang von den Sitzen Herr und Knecht zumal der Bär begann zu zürnen der König gleich befahl der Hunde Schar zu lösen die an den Seilen lag und wär es wohl geendet sie hätten fröhlichen Tag mit Bogen und mit Spießen man säumte sich nicht mehr liefen hin die Schnellen wo da ging der Bär doch wollte niemand schießen von Hunden war's zu voll so laut war das Getöse das rings der Bergwald erscholl der Bär begann zu fliehen vor der Hundezahl ihm konnte niemand folgen als Kriemhilds Gemahl er erlief ihn mit dem Schwerte zu tot er ihn da schlug wieder zu dem Feuer das Gesind den Bären trug da sprachen die es sahen er wär ein starker Mann die stolzen Jagdgesellen rief man zu Tisch heran auf schönem Anger saßen der Helden da genug hei was man Ritterspeise vor die stolzen Jäger trug die Schenken waren säumig sie brachten nicht den Wein so gut bewirtet mochten sonst Helden nimmer sein wären manche drunter nicht so falsch dabei so wären wohl die Degen aller Schanden los und frei des wurde da nicht inne der verratene kühne Mann daß man solche Tücke wieder sein Leben spann er war in hübschen Züchten alles Truges bar seines Todes mußt entgelten dem es nie frommen war da sprach der edle Siegfried mich verwundert sehr man trägt uns aus der Küche doch so viel daher was bringen uns die Schenken nicht dazu den Wein pflegt man so der Jäger will ich nicht Jagdgeselle sein ich möcht es doch verdienen bedächte man mich gut von seinem Tisch der König sprach mit falschem Mut wir büßen euch ein andermal was heut uns muß entgehen die Schuld liegt an Hagen der will uns verdursten sehen da sprach von Tronje Hagen lieber Herre mein ich wähnte das Birschen sollte heute sein fern im Spechtsharte den Wein hinsand ich dort heute gibt es nichts zu trinken doch vermeide ich es hinfort da sprach der edle Siegfried dem weiß ich wenig dank man sollte sieben Lasten mit Med und Lautertrank mir hergesendet haben konnte das nicht sein so sollte man uns näher gesiedelt haben dem Rhein da sprach von Tronje Hagen ihr edeln Ritter schnell ich weiß hier in der Nähe einen kühlen Quell daß ihr mir nicht zürnet da rat ich hinzugehen der Rat war manchem Degen zu großem Leide geschehn Siegfried den Recken zwang des Durstes Not den Tisch hinwegzurücken der Held alsbald gebot er wollte vor die Berge zu dem Brunnen gehen da war der Rat aus Arglist von den Degen geschehn man hieß das Wild auf Wagen führen in das Land das da verhauen hatte Siegfriedens Hand wer es auch sehen mochte sprach großen Ruhm ihm nach Hagen seine Treue sehr an Siegfrieden brach als sie von Dannen wollten zu der Linde breit da sprach von Tronje Hagen ich hörte jederzeit es könne niemand folgen Kriemhilds Gemahl wenn er rennen wolle hei schauten wir das einmal da sprach von Niederlanden der Degen kühn und gut das mögt ihr wohl versuchen wenn ihr mit mir tut einen Wettlauf nach dem Brunnen soll das geschehn so habe der gewonnen den wir den vordersten sehen wohl lasst es uns versuchen sprach Hagen der Degen da sprach der starke Siegfried so will ich mich legen verliere ich euch zu Füßen nieder in das Gras als er das erhörte wie lieb war König Gunth an das da sprach der kühne Degen noch mehr will ich euch sagen gewand und gewaffen will ich bei mir tragen den wurfspieß samt dem schilde und all mein birschgewand das schwert und den köcher um die glieder schnell erband die kleider vom leibe zogen die andern da in zwei weißen hemden man beide stehen sah wie zwei wilde panther liefen sie durch den klee man sah bei dem Brunnen den schnellen Siegfried doch eh den preis in allen Dingen vor manchem man ihm gab da löst er schnell die Waffe den Köcher legt er ab den starken Spieß lehnt er an den Lindenast bei des Brunnens Flusse stand der herrliche Gast die höfsche Zucht erwies da Siegfried daran den Schild liegt er nieder wo der Brunnen ran wie sehr ihn auch dürstete der Held nicht eher trank bis der König getrunken dafür gewann er übeln Dank der Brunnen war lauter kühl und auch gut da neigte sich Gunther hernieder zu der Flut als er getrunken hatte erhob er sich hin dann also hätt auch gerne der kühne Siegfried getan da entgalt er seiner höfschen Zucht den Bogen und das Schwert trug beiseite Hagen von dem Degenwert dann sprang er zurücke wo er den Wurfspieß fand und sah nach einem Zeichen an des kühnen Gewand als der edle Siegfried aus dem Brunnen trank er schoß ihm durch das Kreuze das aus der Wunde sprang das Blut von seinem Herzen an Hagens Gewand kein Held begeht wohl wieder solche Untat nach der Hand den Gerschaft im Herzen ließ er ihm stecken tief wie im Fliehen Hagen da so grimmig lief so lief er wohl auf Erden nie vor einem Mann als da Siegfried Kunde der schweren Wunde gewann der Degen mit Toben von dem Brunnen sprang ihm ragte von der Achsel eine Gärstange lang nun wähnt er da zu finden Bogen oder Schwert gewiß so hätt er Hagenen den verdienten Lohn gewährt als der Todwunde da sein Schwert nicht fand da blieb ihm nichts weiter als der Schildesrand den rafft er von dem Brunnen und rannte Hagenen an da konnte ihm nicht entrinnen König Gunthers Untertan wie wund er war zum Tode so kräftig doch er schlug das von dem Schilde nieder wirbelte genug des edlen Gesteines der Schild zerbrach auch fast so gern gerochen hätte sich der herrliche Gast da mußte Hagen fallen von seiner Hand zu Tal der Anger von den Schlägen erscholl im Widerhall hätt er sein Schwert in Händen so wär es Hagens Tod sehr zürnte der Wunde es zwang ihn wahrhafte Not seine Farbe war erblichen er konnte nicht mehr stehen seines Leibes Stärke mußte ganz zergehen da er des Todes Zeichen in lichter Farbe trug er ward hernach betrauert von schönen Frauen genug da fiel in die Blumen der Krimhilde Mann das Blut von seiner Wunde stromweiß nieder ran da begann er die zu schelten ihn zwang die große Not die da geraten mit Untreue seinen Tod da sprach der Tod Wunde weh ihr bösen Zagen was helfen meine Dienste da ihr mich habt erschlagen ich war euch stets gewogen und sterbe nun daran ihr habt an euren Freunden leider übel getan die sind davon bescholten so viele noch geboren werden nach diesem Tage ihr habt euren Zorn allzu sehr gerochen an dem Leben mein mit Schanden geschieden sollt ihr von guten Recken sein hin liefen all die Ritter wo er erschlagen lag es war ihrer vielen ein freudeloser Tag wer Treue kannt und Ehre der hat ihn beklagt das verdient auch wohl um alle dieser Degen unverzagt der König der Burgunden klagt auch seinen Tod da sprach der Tod Wunde das tut nimmer Not daß der um Schaden weine von dem man ihn gewann er verdient groß Schelten er hätt es besser nicht getan da sprach der Grimme Hagen ich weiß nicht was euch reut nun hat doch gar ein Ende was uns je gedreut es gibt nun nicht manchen der uns darf bestehen wohl mir daß seiner Herrschaft durch mich ein End ist geschehen ihr mögt euch leichtlich rühmen sprach der von Niederland hätt ich die mörderische Weiß an euch erkannt vor euch behütet hätt ich Leben wohl und Leib mich dauert nichts auf Erden als Frau Kriemhild mein Weib nun mög es Gott erbarmen daß ich gewann den Sohn der jetzt auf alle Zeiten den Vorwurf hat davon daß seine Freunde jemand meuchlerisch erschlagen hätt ich Zeit und Weile das müßt ich billig beklagen wohl nimmer hat begangen so großen Mord ein Mann sprach er zu dem König als ihr an mir getan ich erhielt euch unbescholten in große Angst und Not ihr habt mir schlimm vergolten daß ich so wohl es euch bot da sprach im Jammer weiter der Todwunde Held wollt ihr edler König noch auf dieser Welt an jemand Treue pflegen so laßt befohlen sein doch auf eure Gnade euch die Liebe traute mein es komm ihr zugute daß sie eure Schwester ist bei aller Fürsten Tugend helft ihr zu jeder Frist mein mögen lange Harren mein Vater und mein Lehn nie ist an liebem Freunde einem Weib so leid geschehn er krümmte sich in Schmerzen wie ihm die Not gebot und sprach aus jammerndem Herzen mein mordlicher Tod mag euch noch gereuen in der Zukunft tagen glaubt mir in rechten Treuen daß ihr euch selber habt erschlagen die Blumen allenthalben waren vom Blute nass da rang er mit dem Tode nicht lange tat er das denn des Todes Waffe schnitt ihn allzu sehr da konnte nicht mehr reden dieser Degen kühn und her als die Herren sahen des edlen Helden tot sie legten ihn auf einen Schild der war von Golde rot da gingen sie zu Rate wie sie es stellten an daß es verhohlen bliebe hagen hab es getan da sprachen ihrer viele ein Unfall ist geschehn ihr sollt es alle hehlen und einer Rede stehn als er allein ritt jagen der kriemhilde Mann erschlugen ihn Schächer als er fuhr durch den Tann da sprach von Tronje Hagen ich bring ihn an das Land mich soll es nicht kümmern wird es ihr auch bekannt die so betrüben konnte der Königin hohen Mut ich werde wenig fragen wie sie nun weinet und tut von demselben Brunnen wo Siegfried ward erschlagen sollt ihr die rechte Wahrheit von mir hören sagen vor dem Odenwalde ein Dorf liegt Odenheim da fließt noch der Brunnen kein Zweifel kann daran sein siebzehntes Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock siebzehntes Abenteuer wie Siegfried beklagt und begraben ward da harten sie des Abends und fuhren über Rhein es mochte nie von Helden ein schlimmer Jagen sein ihr Beute wild beweinte noch manches edle Weib sein mußte bald entgelten viel guter weigernde Leib von großem Übermute mögt ihr nun hören sagen und schrecklicher Rache bringen ließ Hagen den erschlagenen Siegfried von Nibelungenland vor eine Kemenate darin Kriemheld sich befand er ließ ihn ihr verstohlen legen vor die Tür daß sie ihn finden müsse wenn morgen sie herfür zu der Mette ging frühe vor dem Tag deren Frau Kriemhild wohl selten eine verlag da hörte man wie immer zum Münster das Geläut Kriemhild die Schöne weckte manche Meid ein Licht ließ sie sich bringen dazu auch ihr Gewand da kam der Kämmerer einer hin wo er Siegfrieden fand er sah ihn rot vom Blute alle sein Gewand war nass daß sein Herr es wäre mitnichten wußt er das da trug er in die Kammer das Licht in seiner Hand bei dem da Frau Kriemhild viel Leide Mähre befand als sie mit den Frauen zum Münster wollte gehen Frau sprach der Kämmerer wollt noch stille stehen es liegt vor dem Gemache ein Ritter totgeschlagen O weh sprach da Kriemhild was willst du solche Botschaft sagen ehe sie noch selbst gesehen es sei ihr lieber Mann an die Frage Hagens hub sie zu denken an wie er ihn schützen möchte da ahnte sie ihr Leid mit seinem Tod entsagte sie nun aller Fröhlichkeit da sank sie zur Erden kein Wort mehr sprach sie da die schöne Freudenlose man da liegen sah Kriemhildens Jammer wurde groß und voll sie schrie nach der Ohnmacht daß all die Kammer erscholl da sprach ihr Gesinde es kann ein Fremder sein das Blut ihr aus dem Munde brach vor Herzenspein nein es ist Siegfried mein geliebter Mann Brunhild hat's geraten und Hagen hat's getan sie ließ sich hingeleiten wo sie den Helden fand sein schönes Haupt erhob sie mit ihrer weißen Hand so rot er war von Blute sie hat ihn gleich erkannt da lag zu großem Jammer der Held von Nibelungenland da rief in Jammerlauten die Königin mild o weh mir dieses Leides nun ist dir doch dein Schild mit Schwertern nicht verhauen dich fällte Meuchelmord und wüßt ich wer der Täter wär ich wollt es rächen immerfort all ihr Ingesinde klagte laut und schrie mit seiner lieben Frauen heftig schmerzte sie ihr edler Herr und König den sie da sahen verloren gar übel hatte Hagen gerochen Brunhildens Zorn da sprach die Jammerhafte nun soll einer gehen und mir in Eile wecken die in Siegfrieds Lehn und soll auch Siegmunden meinen Jammer sagen ob er mir helfen wolle den kühnen Siegfried beklagen da lief dahin ein Bote wo er sie liegen fand Siegfriedens Helden von Nibelungenland mit den leiden Mähren die Freud er ihnen nahm sie wollten es nicht glauben bis man das Weinen vernahm auch kam dahin der Bote wo der König lag Siegmund der Herre keines Schlafes pflag als ob das Herz ihm sagte was ihm wär geschehn er sollte seinen lieben Sohn lebend nimmer wiedersehn wacht auf König Siegmund mich hieß nach euch gehen Krimhild meine Herrin der ist ein Leid geschehn daß ihr vor allem Leide wohl das Herz versehrt das sollt ihr Klagen helfen da es auch euch widerfährt aufrichtete sich Siegmund und sprach was beklagt denn die schöne Krimhild wie du mir hast gesagt der Bote sprach mit Weinen sie hat wohl Grund zu klagen es liegt von Niederlanden der kühne Siegfried erschlagen da sprach König Siegmund laßt das Scherzen sein mit so böser Mähre von dem Sohne mein und sagt es niemand wieder daß er sei erschlagen denn ich könnt ihn nie genug bis an mein Ende beklagen und wollt ihr nicht glauben was ihr mich höret sagen so vernehmet selber Krimhilden klagen und all ihr Ingesinde um Siegfriedens Tod wie erschrak da Siegmund es schuf ihm wahrhafte Not mit hundert seiner Mannen er von dem Bette sprang sie zuckten zu den Händen die scharfen Waffen lang und liefen zu dem Wehruf jammersvoll heran da kamen tausend Recken dem kühnen Siegfried untertan als sie so jämmerlich die Frauen hörten klagen da kam vielen erst in Sinn sie müßten Kleider tragen wohl mochten sie vor Schmerzen des Sinnes Macht nicht haben es lag in ihrem Herzen große Schwere begraben da kam der König Siegmund hin wo er Krimhild fand er sprach o weh der Reise hierher in dies Land wer hat euch euern Gatten wer hat mir mein Kind so mordlich entrissen da wir bei guten Freunden sind ja kennt ich den versetzte die edle Königin hold wird ihm nimmer mein Herz noch mein Sinn ich riet ihm so zum Leide daß all die Freunde seien mit Jammer weinen müßten glaubt mir von wegen mein Siegmund mit Armen den Fürsten umschloß da ward von seinen Freunden der Jammer also groß daß von dem lauten Wehruf Pallas und Saal und Worms die weite Feste rings erscholl im Widerhall da konnte niemand trösten Siegfriedens Weib man zog aus den Kleidern seinen schönen Leib wusch ihm seine Wunde und legt ihn auf die Bar allen seinen Leuten wie weh vor Jammer da war es sprachen seine Recken aus Nibelungenland immer ihn zu rächen bereit ist unsere Hand er ist in diesem Hause von dem es ist geschehen da eilten sich zu Waffnen die Degen in Siegfrieds Lehn die Auserwählten kamen in ihrer Schilde Wehr elfhundert Recken die hat in seinem Heer Siegmund der König seines Sohnes Tod hätt er gern gerochen wie ihm die Treue gebot sie wußten nicht wen sollten sie im Streit bestehen wenn es nicht Gunther wäre und die in seinem Lehn die zur Jagd mit Siegfried geritten jenen Tag Kriemhild sah sie gewaffnet das schuf ihr großes Ungemach wie stark auch ihr Jammer wie groß war ihre Not sie besorgte doch so heftig der Nibelungen Tod von ihrer Brüder Mannen daß sie da widersprach sie warnte sie in Liebe wie immer Freund mit Freunden pflag da sprach die Jammerreiche Herr König Siegmund was wollt ihr beginnen euch ist wohl nicht kund es hat der König Gunther so manchen kühnen Mann ihr wollt euch all verderben greift ihr solche Recken an mit geschwungenen Schwertern tat ihnen Streitennot die edle Königstochter bat und gebot daß es meiden sollten die Recken allbereit daß sie's nicht lassen wollten das war ein grimmiges Leid sie sprach Herr König Siegmund steht damit noch an bis es sich besser fügte so will ich meinen Mann euch immer Rechen helfen der mir ihn hat benommen wird es mir beweisen es muß ihm noch zu Schaden kommen es sind der Übermütigen hier am Rhein so viel daß ich euch zum Streite jetzt nicht raten will sie haben wieder einen immer dreißig Mann laß ihnen Gott gelingen was sie uns haben getan bleibt hier im Hause und tragt mit mir das Leid bis es beginnt zu tagen ihr Helden allbereit dann helft ihr mir besagen meinen lieben Mann da sprachen die Degen liebe Frau das sei getan es könnt euch des Wunders ein Ende niemand sagen die Ritter und die Frauen wie man sie hörte klagen bis man des Wehrufs ward in der Stadt gewahr die edlen Bürger kamen daher in eilender Schar sie klagten mit den Gästen sie schmerzte der Verlust was Siegfried verschulde war ihnen unbewusst weshalb der edle Recke Leben ließ und Leib da weinte mit den Frauen manches guten Bürgers Weib schmiede hieß man eilen und wirken einen Sarg von Silber und von Golde mächtig und stark und ließ ihn wohl beschlagen mit Stahl der war gut da war allen Leuten das Herz beschwert und der Mut die Nacht war vergangen man sagt es wolle tagen da ließ die edle Königin hin zum Münster tragen diesen edlen Toten ihren lieben Mann mit ihr gingen weinend was sie der Freunde gewann da sie zum Münster kamen wie manche Glocke klang allenthalben hörte man der Pfaffen sang da kam der König Gunther hinzu mit seinem Lehn und auch der grimme Hagen es wäre klüger nicht geschehn er sprach liebe Schwester o weh des Leides dein daß wir nicht ledig mochten so großen Schadens sein wir müssen immer klagen um Siegfriedens Tod daran tut ihr Unrecht sprach die Frau in Jammersnot wenn euch das betrübte so wär's nicht geschehn ihr hattet mein vergessen das muß ich wohl gestehn als ich so geschieden ward von meinem lieben Mann wollte Gott vom Himmel mir selber wär's getan sie hielten sich am Leugnen da hub Kriemhild an wer unschuldig sein will leicht ist es dargetan er darf nur zu der Bahre hier vor dem Volke gehen da mag man gleich zur Stelle sich der Wahrheit versehn das ist ein großes Wunder wie es noch oft geschieht wenn man den Mordbefleckten bei dem Toten sieht so bluten ihm die Wunden wie es auch hier geschah daher man nun der Untat sich zu Hagen versah die Wunden flossen wieder so stark als je vorher die erst schon heftig klagten die weinten nun noch mehr da sprach König Gunther nun hört die Wahrheit an ihn erschlugen Schächer Hagen hat es nicht getan sie sprach diese Schächer sind mir wohl bekannt nun laß es Gott noch rächen von seiner freunde Hand Gunther und Hagen ja ihr habt es getan da wollten wieder streiten die Siegfrieden untertan da sprach aber Kriemhild er tragt mit mir die Not da kamen auch die beiden wo sie ihn fanden tot Gernot ihr Bruder und Geiselher das Kind sie beklagten ihn in Treuen ihre Augen wurden Tränen blind sie weinten von Herzen um Kriemhildens Mann man wollte Messe singen zum Münster heran sah man allen Talben Frauen und Männer ziehen die ihn doch leicht verschmerzten weinten alle jetzt um ihn Geiselher und Gernot sprachen Schwester mein nun tröste dich des Todes es muß wohl also sein wir wollen dir's ersetzen solange wir leben da wußt ihr auf Erden niemand doch Trost zu geben sein Sarg war geschmiedet wohl um den hohen Tag man hob ihn von der Bahre darauf der Tote lag da wollt ihn noch die Königin nicht lassen begraben es mußten alle Leute große Mühsal erst haben in kostbare Zeuge in der Tote gewiß daß man da niemand ohne Weinen fand aus ganzem Herzen klagte Ute das edle Weib und all ihr Ingesinde um Siegfrieds herrlichen Leib als die Leute hörten daß man im Münster sang und ihn besagt hatte da hub sich großer Drang um seiner Seele willen was man da Opfer trug er hatte bei den Feinden doch guter Freunde genug Kriemhild die Arme zu den Kämmerlingen sprach ihr sollt mir zuliebe leiden Ungemach die ihm Gutes gönnen und mir blieben hold um Siegfriedens Seele verteilt an diese sein Gold da war kein Kind so kleine mocht es Verstand nur haben daß nicht zum Opfer ginge eh er ward begraben wohl an hundert Messen man des Tages sang von Siegfriedens Freunden hob sich da mächtiger Drang als die gesungen waren verlief die Menge sich da sprach wieder Kriemhild nicht einsam sollt ihr mich heut bewachen lassen den auserwählten Degen es ist an seinem Leibe all meine Freude gelegen drei Tag und drei Nächte will ich verwachen dran bis ich mich ersättige an meinem lieben Mann vielleicht daß Gott gebietet daß mich auch nimmt der Tod so wäre wohl beendet der armen Kriemhilde Not zur Herberge gingen die Leute von der Stadt die Pfaffen und die Mönche sie zu verweilen bat und all sein Ingesinde das sein billig flag sie hatten üble Nächte und gar mühselgen Tag Ohne Trank und Speise verblieb da mancher Mann wer's nicht gern entbehrte dem ward kundgetan man gäb ihm gern die Fülle das schuf Herr Siegmund da ward den Nibelungen viel Not und Beschwerde kund in diesen dreien Tagen so hörten wir sagen mußte mit Kriemhilden viel Mühsal ertragen wer da singen konnte was man auch Opfer trug die eben arm gewesen die wurden nun reich genug was man fand der Armen die es nicht mochten haben die ließ sie mit dem Golde bringen Opfer gaben aus seiner eigenen Kammer er durfte nicht mehr leben da ward um seine Seele manches tausend Mark gegeben Güter und Gefälle verteilte sie im Land so viel man der Klöster und guter Leute fand Silber gab man und gewand den Armen auch genug sie ließ es wohl erkennen wie holde Liebe sie ihm trug an dem dritten Morgen zur rechten Messezeit sah man bei dem Münster den ganzen Kirchhof weit von der Landleute weinen also voll sie dienten ihm im Tode wie man lieben Freunden soll in diesen vier Tagen so hörte ich immer da wohl an dreißigtausend Mark oder mehr noch gar ward um seine Seele den Armen hingegeben endes war gar zerronnen seine große Schöne wie sein Leben als vom Gottesdienste verhallt war der Gesang mit ungefügem Leide des Volkes Menge rang man ließ ihn aus dem Münster zu dem Grabe tragen da hörte man auch anders nichts als weinen und klagen das Volk mit lautem Wehruf schloß im Zug sich an froh war da niemand weder Weib noch Mann ehe er bestattet wurde las und sang man da hei was man guter Pfaffen bei seiner Bestattung sah bevor da zu dem Grabe kam das getreue Weib rang sie mit solchem Jammer um Siegfriedens Leib daß man sie mit Wasser vom Brunnen oft begoss ihres Herzens Kummer war über die Maßen groß es war ein großes Wunder daß sie zu Kräften kam es halfen ihr mit Klagen viel Frauen lobesam ihr meines Siegfrieds Mannen sprach die Königin erweist mir eine Gnade aus erbarmendem Sinn laßt mir nach meinem Leide die kleinste Gunst geschehen daß ich sein schönes Angesicht noch einmal dürfe sehen da bat sie im Jammer so lang und so stark daß man zerbrechen mußte den schön geschmiedeten Sarg hin brachte man die Königin wo sie ihn liegen fand sein schönes Haupt erhob sie mit ihrer weißen Hand und küßte so den Toten den edeln Ritter gut ihre lichten Augen vor Leide weinten sie Blut ein jammervolles Scheiden sah man da geschehen man trug sie von dannen sie vermochte nicht zu gehen da lag ohne Sinne das herrliche Weib vor Leid wollt er sterben ihr vielwonniglicher Leib als der edle Degen also begraben war sah man in großem Leide die Helden immer da die ihn begleitet hatten aus Nibelungenland fröhlich gar selten man da Siegmunden fand wohl mancher war darunter der drei Tage lang vor dem großen Leide weder aß noch trank da konnten sie's nicht länger dem Leib entziehen mehr sie genasen von den Schmerzen wie noch mancher wohl seither Kriemhild der Sinne ledig in Ohnmächten lag den Tag und den Abend bis an den andern Tag was jemand sprechen mochte es ward ihr gar nicht kund es lag in gleichen Nöten auch der König Siegmund kaum das ihn zur Besinnung zu bringen noch gelang seine Kräfte waren von starkem Leide krank das war wohl kein Wunder die in seiner Pflicht sprachen lasst uns heimziehen es duldet uns hier länger nicht Ende des siebzehnten Abenteuers Achtzehntes Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock Achtzehntes Abenteuer wie Siegmund heimkehrte und Kriemhild daheim blieb der Schwäher Kriemhildens ging hin wo er sie fand er sprach zu der Königin lasst uns in unser Land wir sind unliebe Gäste wenig hier am Rhein Kriemhild, liebe Herrin nun folgt uns zu dem Lande mein daß man in diesen Landen uns so verweiset hat eures edlen Mannes durch böslichen Verrat ihr sollt es nicht entgelten hold will ich euch sein aus Liebe meines Sohnes und des edlen Kindes sein ihr sollt auch Frau gebieten mit all der Gewalt die Siegfried euch verstattete der Degen wohlgestalt das Land und auch die Krone soll euch zu Diensten stehen euch sollen gern gehorchen die in Siegfriedens lehn da sagte man den Knechten wir reiten heim vor Nacht da sah man nach den Rossen eine schnelle Jagd bei den verhassten Feinden zu leben war ein Leid den Frauen und den Meiden suchte man ihr Reisekleid als König Siegmund gerne weggeritten wär da bat ihre Mutter Kriemhilden sehr sie sollte bei den Freunden im Lande doch bestehen da sprach die Freudenarme das könnte schwerlich geschehn wie vermöcht ich's mit den Augen den immer anzusehn von dem mir armen Weibe so leid ist geschehn da sprach der junge Geiselher liebe Schwester mein du sollst bei deiner Treue hier mit deiner Mutter sein die dir das Herz beschwerten und trübten dir den Mut du bedarfst nicht ihrer Dienste du zehrst von meinem Gut sie sprach zu dem Recken wie könnte das geschehn vor Leide müßt ich sterben wenn ich Hagen sollte sehen dessen überheb ich dich viel liebe Schwester mein du sollst bei deinem Bruder Geiselherr hier sein ich will dir wohl vergüten deines Mannes Tod da sprach die Freudenlose das wäre Kriemhilden Not als es ihr der Junge so gütlich erbot da begannen auch zu flehen Ute und Gernot und ihre treuen Freunde sie möchte da bestehen sie hätte wenig Sippen unter Siegfriedens Lehn sie sind euch alle Fremde sprach der Gernot wie stark auch einer gelte so rafft ihn doch der Tod bedenkt das liebe Schwester und tröstet euren Mut bleibt hier bei euren Freunden es gerät euch wahrlich gut da gelobte sie dem Bruder im Lande zu bestehen man zog herbei die Rosse denen in Siegmunds Lehn als sie reiten wollten gen Nibelungenland da war auch aufgeladen der Recken Zeug und Gewand da ging König Siegmund vor Kriemhilden stehen und sprach zu der Frauen die in Siegfrieds Lehn warten bei den Rossen reiten wir denn hin da ich gar so ungern hier bei den Burgunden bin Frau Kriemhild sprach mir raten hier die Freunde mein die besten die ich habe bei ihnen soll ich sein ich habe keinen Blutsfreund in Nibelungenland Leid war es Siegmunden da er dies an Kriemhild fand da sprach König Siegmund das laßt euch niemand sagen vor allen meinen Freunden sollt ihr die Krone tragen nach rechter Königswürde wie ihr vor dem getan ihr sollt es nicht entgelten daß ihr verloren habt den Mann fahrt auch mit uns zur Heimat um euer Kindelein das sollt ihr eine weise Frau nicht lassen sein ist euer Sohn erwachsen er tröstet euch den Mut derweil soll euch dienen mancher Degen kühn und gut sie sprach mein Herr Siegmund ich kann nicht mit euch gehen ich muß hier verbleiben was halt mir mag geschehen bei meinen Anverwandten die mir helfen klagen da wollten diese Mähren den guten Recken nicht behagen sie sprachen einhellig so möchten wir gestehen es sei in dieser Stunde uns erst ein Leid geschehen wollt ihr hier im Lande bei unsern Feinden sein so könnte Helden niemals eine Hoffahrt übler gedeihen ihr sollt ohne Sorge Gott befohlen fahren ich schaff euch gut geleite und heiß euch wohl bewahren bis zu eurem Lande mein liebes Kindelein das soll euch guten Recken auf Gnade befohlen sein als sie das Recht vernahmen sie wolle nicht hin dann da huben Siegfrieds Mannen all zu weinen an mit welchem Herzensjammer nahm der Siegmund Urlaub von Krimhilden da ward ihm Unfreude kund weh dieses Hofgelages sprach der König her einem König und den seinen denn geschieht wohl nimmermehr einer Kurzweil willen was uns hier ist geschehen man soll uns nimmer wieder hier bei den Burgunden sehn da sprachen laut die Degen in Siegfriedens Heer wohl möchte noch der Reise geschehen hierher wenn wir den nur fänden der uns den Herrn erschlug sie haben Todfeinde bei seinen Freunden genug er küßte Krimhilden kläglich sprach er da als er daheim zu bleiben sie so entschlossen sah wir reiten arm an Freuden nun heim in unser Land all mein Kummer ist mir erst jetzt so bekannt sie ritten ungeleitet von Worms an den Rhein sie mochten wohl des Mutes in ihrem Sinne sein wenn sie in Feindschaft würden angerannt das sich schon wehren sollte der kühnen Niblungenhand sie erbaten Urlaub von niemandem sich da sah man Geiselheren und Gernot miniglich zu dem König kommen ihnen war sein Schadeleid das ließen ihn wohl schauen die kühnen Helden allbereit da sprach wohlgezogen der kühne Gernot wohl weiß es Gott im Himmel an Siegfriedens Tod bin ich ganz unschuldig ich hört auch niemals sagen wer hier Feind ihm wäre ich muß ihn billig beklagen da gab ihm gutgeleite Geiselher das Kind er bracht ohne Sorgen die sonst bei Leide sind den König und die Recken heim nach Niederland wie wenig der Verwandten man dort fröhlich wiederfand wie es ihnen nun ergangen ist weiß ich nicht zu sagen man hörte hier Kriemhilden zu allen Zeiten klagen daß ihr niemand tröstete das Herz noch den Mut als ihr Bruder Geiselher der war getreu und auch gut Brunhild die Schöne des Übermutes pflag wie viel Kriemhild weinte was fragte sie danach sie war zu lieb und treue ihr nimmermehr bereit bald schuf auch ihr Frau Kriemhild wohl so ungefüges Leid Ende des 18. Abenteuers 19. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 19. Abenteuer wie der Nibelungenhort nach Worms kam Als die edle Kriemhild so verwitwet ward blieb bei ihr im Lande der Markgraf Eckeward zurück mit seinen Mannen wie ihm die Treue gebot er diente seiner Frauen willig bis an seinen Tod zu Worms am Münster wies man ihr ein Gezimmer an weit und geräumig reich und wohlgetan wo mit dem Gesinde die Freudenlose saß sie ging zur Kirche gerne mit großer Andacht tat sie das wo ihr Freund begraben lag wie fleißig ging sie hin sie tat es alle Tage mit trauerndem Sinn und bat seiner Seele Gott den Herrn zu pflegen gar oft bejammert wurde mit großer Treue der Degen Ute und ihr Gesinde sprachen ihr immer zu und doch im wunden Herzen fand sie so wenig Ruh es konnte nicht verfangen der Trost den man ihr bot sie hatte nach dem Freunde die allergrößeste Not die nach liebem Manne je ein Weib gewann ihre große Treue ersah man wohl daran sie klagt ihn bis zu Ende da sie zu sterben kam bald rächte sie gewaltig mit großer Treue den Gram sie saß in ihrem Leide das ist alles wahr nach ihres Mannes Tode bis in das vierte Jahr und hatte nie zu Guntern gesprochen einen Laut und auch Hagen ihren Feind in all der Zeit nicht erschaut da sprach von Tronja Hagen könnte das geschehen daß ihr euch die Schwester gewogen möchtet sehen so käm zu diesem Lande der Nibelungen Gold des mögt ihr viel gewinnen wird uns die Königin hold wir wollen es versuchen sprach der König her es sollen für uns bitten Gernot und Geiselher bis sie es erlangen daß sie das gerne sieht ich glaube nicht sprach Hagen daß es jemals geschieht da befahl er Ortweinen hin an den Hof zu gehen und dem Markgrafen Gere als das war geschehen brachte man auch Gernot und Geiselherrn das Kind da versuchten bei Krimhilden sie es freundlich und gelinnt da sprach von Burgunden der kühne Gernot Frau ihr klagt zu lange um Siegfriedens Tod der König will euch zeigen er hab ihn nicht erschlagen man hört zu allen Zeiten euch so heftig um ihn klagen sie sprach deszeit ihn niemand ihn schlug Hagens Hand wo er verwundbar wäre macht ich ihm bekannt wie konnte ich mich's versehen er trüg ihm Hass im Sinn sonst hätt ich's wohl vermieden sprach die edle Königin daß ich verraten hätte seinen schönen Leib so ließ ich nun mein Weinen ich unselig Weib heult werd ich ihnen nimmer die das an ihm getan zu flehen begann da Geiselherr dieser weidliche Mann sie sprach ich muß ihn grüßen ihr liegt zu sehr mir an von euch ist's große Sünde Gunther hat mir getan so viel Herzeleides ganz ohne meine Schuld mein Mund schenkt ihm Verzeihung mein Herz ihm nimmer die Huld hernach wird es besser ihre Freunde sprachen so wenn er's zu Wege brächte daß wir sie säen froh er mag's ihr wohl vergüten sprach da Gernot da sprach die Jammersreiche seht nun leist ich euer Gebot ich will den König grüßen als er das vernahm mit seinen besten Freunden der König zu ihr kam da getraute Hagen sich nicht zu ihr zu gehen er kannte seine Schuld wohl ihr war Leid von ihm geschehen als sie verschmerzen wollte auf Gunther den Hass daß er sie küssen sollte wohl ziemte sich ihm das wer ihr mit seinem Willen so Leid nicht geschehen so dürft er dreisten Mutes immer zu Krimhilden gehen es ward mit so viel Tränen nie eine Sühne mehr gestiftet unter Freunden sie schmerzt ihr schade sehr doch verzieh sie allen bis auf den einen Mann niemand hätt ihn erschlagen hätte es Hagen nicht getan nun währt es nicht mehr lange so stellten sie es an daß die Königstochter den großen Hort gewann vom Nibelungenlande und bracht ihn an den Rhein ihre Morgengabe war es und mußt ihr billig eigen sein nach diesem fuhr der Geisel her und auch Gernot achtzighundert Mannen frau Krimhild gebot daß sie ihn holen sollten wo er verborgen lag und sein der Degen Alberich mit seinen besten Freunden flag als man des Schatzes willen vom Rhein sie kommen sah Alberich der Kühne sprach zu den Freunden da wir dürfen ihr wohl billig den Hort nicht entziehn da sein als Morgengabe heischt die edle Königin dennoch sollt es nimmer sprach Alberich geschehn müßten wir nicht leider uns verloren sehn die gute Tarnkappe mit Siegfried zumal die immer hat getragen der schönen Krimhild gemahl nun ist es Siegfrieden leider schlimm bekommen daß die Tarnkappe der Held uns hat genommen und daß ihm dienen mußte all dieses Land da ging dahin der Kämmerer wo er die Schlüssel liegen fand da standen vor dem Berge die Krimhild gesandt und mancher ihrer Freunde man ließ den Schatz zur Hand zu dem Meere bringen an die Schiffelein und führt ihn auf den Wellen zu Berg bis in den Rhein nun mögt ihr von dem Horte Wunder hören sagen zwölf Leiterwagen konnten ihn kaum von dannen tragen in vier Tagen und Nächten aus des Berges Schacht hätten sie des Tages den Weg auch dreimal gemacht es war auch nicht anders als Gestein und Gold und hätte man die ganze Welt erkauft mit diesem Sold um keinem Mark vermindern möcht es seinen Wert wahrlich Hagen hatte nicht ohne Grund sein begehrt der Wunsch lag darunter ein golden Rütelein wer es hätt erkundet der möchte Meister sein auf der weiten Erde wohl über jeden Mann von Albrichs Freunden zogen mit Gernot viele hindern als Gernot der Degen und der junge Geiselher des Horts sich unterwandten da wurden sie auch Herr des Landes und der Burgen und der Recken wohlgestalt die mußten ihnen dienen zumal durch Furcht und Gewalt als sie den Hort gewannen in König Gunthers Land und sich darob die Königin der Herrschaft unterwand Kammern und Türme die wurden vollgetragen man hörte nie von Schätzen so große Wunder widersagen und wären auch die Schätze noch größer tausendmal und wär der edle Siegfried erstanden von dem Fall Gern wäre bei ihm Krimhild geblieben Hemde bloß nie war zu einem Helden eines Weibes Treue so groß Als sie den Hort nun hatten da bracht es in das Land viel der fremden Recken wohl gab der Frauen Hand daß man so große Milde nie zuvor gesehen sie übte hohe Güte das mußte man ihr zugestehen den Armen und den Reichen zu geben sie begann Hagen sprach zum König läßt man sie sofort an noch eine Weile schalten so wird sie in ihr lehn so manchen Degen bringen daß es uns übel muß ergehen da sprach König Gunther ihr gehört das gut wie darf ich mich drum kümmern was sie mit ihm tut ich konnte es kaum erlangen daß sie mir wurde hold nicht frag ich wie sie teilte ihr Gestein und rotes Gold Hagen sprach zum König vertraut ein kluger Mann doch solche Schätze billig keiner Frauen an sie bringt es mit Gaben wohl noch an den Tag da es sehr gereuen die kühnen Burgunden mag da sprach König Gunther ich schwur ihr einen Eid daß ich ihr nie wieder fügen wollt ein Leid und will es künftig meiden sie ist die Schwester mein da sprach wieder Hagen laß mich den Schuldigen sein sie nahmen ihre Eide meistens schlecht in Hut da raubten sie der Witwe das mächtige Gut Hagen aller Schlüssel dazu sich unterwand ihr Bruder Gernot zürnte als ihm das wurde bekannt da sprach der junge Geiselherr viel Leides ist geschehn von Hagen meiner Schwester dem sollt ich widerstehn wär er nicht mein Blutsfreund es ging ihm an den Leib wieder neues weinen begann da Siegfriedens Weib da sprach der König Gernot eh wir solche Pein um dieses Gold erlitten wir sollten's in den Rhein all versenken lassen so gehört es niemand an sie kam mit Klaggebärde da zu Geiselherr heran sie sprach lieber Bruder du sollst gedenken mein Lebens und Gutes sollst du ein Vogt mir sein da sprach er zu der Schwester gewiß es soll geschehn wenn wir wiederkommen eine Fahrt ist zu bestehen Gunther und seine Freunde räumten das Land die allerbesten drunter die man irgend fand Hagen nur alleine verblieb um seinen Hass den er Krimhilden hegte ihr zum Schaden tat er das ehe der reiche König wieder war gekommen derweil hatte Hagen den ganzen Schatz genommen er ließ ihn bei dem Loche versenken in den Rhein erwähnt er sollt ihn nutzen das aber konnte nicht sein bevor von Tronje Hagen den Schatz also verbarg da hatten sie's beschworen mit Eiden hoch und stark daß er verholen bliebe solang sie möchten leben so konnten sie's sich selber noch auch jemand anders geben die Fürsten kamen wieder mit ihnen mancher Mann Krimhild den großen Schaden zu klagen da begann mit Mägdlein und Frauen sie hatten Herzensnot da stellten sich die Degen als sennen sie auf seinen Tod sie sprachen einhellig er hat nicht wohlgetan bis er zu Freunden wieder die Fürsten sich gewann entwich er ihrem Zorne sie ließen ihn genesen aber Krimhild konnt ihm wohl nicht Feinder sein gewesen mit neuem Leide wieder belastet war ihr Mut erst um des Mannes Leben und nun da sie das Gut ihr sogar benahmen da ruht auch ihre Klage solang sie lebte nimmer bis zu ihrem jüngsten Tage nach Siegfriedens Tode das ist alles wahr lebte sie im Leide noch dreizehn Jahr daß ihr der Tod des Recken stets im Sinne lag sie ward ihm immer Treue das rühmen ihr die meisten nach eine reiche Fürstenabtei hatte Frau Ute nach Dankrats Tod gestiftet von ihrem Gute mit großen Einkünften die es noch heute zieht dort zu Lorsch das Kloster das man in hohen Ehren sieht dazu gab auch Krimhild hernach ein großes Teil um Siegfriedens Seele und aller Seelen heil Gold und Edelsteine mit williger Hand getreuer Weib auf Erden ward uns selten noch bekannt seit Krimhild König Gunthan wieder schenkte Huld und dann doch den großen Hort verlor durch seine Schuld ihres Herzeleides ward da noch viel mehr da zöge gern von Dannen die Fraue edel und her nun war Frau Uten ein Sedelhof bereit zu Lorsch bei ihrem Kloster reich groß und weit dahin von ihren Kindern sie zog und sich verbarg wo noch die Heere Königin begraben liegt in einem Sarg da sprach die Königswitwe liebe Tochter mein hier magst du nicht verbleiben bei mir denn sollst du sein zu Lorsch in meinem Hause und lässt dein Weinen dann Krimhild gab zur Antwort wo ließ ich aber meinen Mann den laß nur hier verbleiben sprach Frau Ute nicht woll es Gott vom Himmel sprach da die Gute nein liebe Mutter davor will ich mich wahren mein Mann muß von hinnen in Wahrheit auch mit mir fahren da schuf die Jammersreiche daß man ihn erhub und sein Gebein das Edle wiederum begrub zu Lorsch bei dem Münster mit Ehren mannigfalt da liegt im langen Sarge noch der Degen Wohlgestalt zu denselben Zeiten da Krimhild gesollt zu ihrer Mutter ziehen wohin sie auch gewollt da mußte sie verbleiben weil es nicht sollte sein das schufen neue Mähren die da kamen über Rhein Ende des neunzehnten Abenteuers zwanzigstes Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock zwanzigstes Abenteuer wie König Etzel um Krimhilden sandte das war in jenen Zeiten als Frau Helke starb und der König Etzel um andere Frauen warb da rieten seine Freunde in Burgundenland zu einer stolzen Witwe die war Frau Krimhild genannt seit ihm die schöne Helke erstarb die Königin sie sprachen sind ihr wieder auf edler Frau gewinn der höchsten und der besten die je ein Fürst gewann so nehmet Krimhilden der starke Siegfried war ihr Mann da sprach der reiche König wie ginge das wohl an ich bin ein Heide ein ungetaufter Mann sie jedoch ist Christin sie tut es nimmermehr ein Wunder müßt es heißen käm sie jemals hierher die Schnellen sprachen wieder vielleicht daß sie es tut um euren hohen Namen und euer großes Gut man soll es doch versuchen bei dem edlen Weib euch ziemte wohl zu minnen ihren wonniglichen Leib da sprach der edle König Wem ist nun bekannt unter euch am Reine das Volk und auch das Land da sprach von Bechlaren der gute Rüdiger kund von Kindesbeinen sind mir die edlen Könige her Gunther und Gernot die edlen Ritter gut der dritte heißt Geiselher ein jeglicher tut was er nach Zucht und Ehren am besten mag begehen auch ist von ihren Ahnen noch stets dasselbe geschehen da sprach wieder etzel Freund nun sage mir ob ihr wohl die Krone ziemt zu tragen hier und hat sie solche schöne wie man sie zeit meinen besten Freunden sollt es nimmer werden leid sie vergleicht sich an Schönheit wohl der Frauen mein Helkel der Reichen nicht schöner könnte sein auf der weiten Erde eine Königin wen sie erwählt zum Freunde der mag wohl trösten den Sinn er sprach so wirb sie Rüdiger so lieb als ich dir sei und darf ich Kriemhilden jemals liegen bei das will ich dir lohnen so gut ich immer kann auch hast du meinen Willen mit großer Treue getan von meinem Kammergute lass ich dir so viel geben daß du mit den Gefährten in Freude mögest leben von Rossen und von Kleidern was ihr nur begehrt des wird zu der Botschaft euch die Genüge gewährt zur Antwort gab der Markgraf der reiche Rüdiger begehrt ich deines Gutes das ziemte mir nicht sehr ich will dein Bote gerne werden an den Rhein mit meinem eigenen Gute ich habe es aus den Händen dein da sprach der reiche König wann denkt ihr zu fahren nach der Miniglichen so soll euch Gott bewahren dabei an allen Ehren und auch die Frau mein und möge Glück mir helfen daß sie uns gnädig möge sein da sprach wieder Rüdiger eh wir räumen dieses Land müssen wir uns rüsten mit Waffen und Gewand daß wir vor den Königen mit Ehren dürfen stehen ich will zum Rheine führen fünfhundert Degen ausersehen wenn man bei den Burgunden mich und die meinen seh daß dann einstimmig das Volk im Land gesteh es habe nie ein König noch so manchen Mann so fern daher gesendet als du zum Rheine getan und wiß edler König stehst du darob nicht an sie war dem besten Manne Siegfrieden untertan Siegmundens Sohne du hast ihn hier gesehen man mochte ihm große Ehre wohl in Wahrheit zugestehen da sprach der König Etzel war sie dem Herrn vermählt so war so hohes Namens der edle Fürst erwählt daß ich nicht verschmähen darf die Königin ob ihrer großen Schönheit gefällt sie wohl meinem Sinn da sprach der Markgraf wieder Wohlan ich will euch sagen wir heben uns von Hinnen in vierundzwanzig Tagen ich entbietes Gotelinden der lieben Frau mein daß ich zu Krimhilden selber wolle Bote sein Hingenbächelaren sandte Rüdiger boten seinem Weibe der Markgräfin her er werbe für den König um eine Königin der guten Helke dachte sie da mit sehnlichem Sinn als die Botenkunde die Markgräfin gewann leid war es ihr zum teile zu sorgen hub sie an ob sie wohl eine Herrin gewenne so wie eh gedachte sie an Helke das tat ihr inniglich weh nach sieben Tagen Rüdiger ritt aus Heunenland vorüber froh gemutet man König etzeln fand man fertigte die Kleider in der Stadt zu Wien da wollt er mit der Reise auch nicht länger mehr verziehen zu Bechlaren harrte sein Frau Gotelind und die junge Markgräfin Rüdigers Kind sah ihren Vater gerne und die ihm untertan da ward ein liebes Harren von schönen Frauen getan Ehe der edle Rüdiger aus der Stadt zu Wien ritt nach Bechlaren da waren hier für ihn Kleider und Gewaffen auf Säumann angekommen sie fuhren solcherweise daß ihnen wenig ward genommen als sie zu Bechlaren kamen in die Stadt für seine Heergesellen um Herbergen bat der Wirt mit holden Worten die gab man ihnen da Gotelind die Reiche den Wirt gar gerne kommen sah auch seine liebe Tochter die Markgräfin Jung ob ihres Vaters kommen war sie froh genung aus Heunenland die Helden wie gern sie die sah mit lachendem Munde sprach die edle Jungfrau da willkommen sei mein Vater und die ihm untertan da ward ein schönes Danken von manchem werten Mann freundlich geboten der jungen Markgräfin wohl kannte Frau Gotelind des edlen Rüdiger Sinn als sie des Nachts nun bei Rüdigern lag mit holden Worten fragte die Markgräfin nach wohin ihn denn gesendet der Fürst von Heunenland meine Frau Gotelind sprach er ich mach es gern euch bekannt meinem Herren werben soll ich ein ander Weib da ihm ist erstorben der schönen Helkeleib nun will ich nach Krimhilden reiten an den Rhein die soll hier bei den Heunen gewaltge Königin sein das wolle Gott sprach Gotelind möcht uns dies heil geschehn da wir so hohe Ehren ihr Hören zugestehn sie ersetzt uns Helken vielleicht in alten Tagen wir mögen bei den Heunen sie gerne sehen Krone tragen da sprach Markgräfin Rüdiger liebe fraue mein die mit mir reiten sollen von hinnen an den Rhein denen sollt ihr freundlich bieten euer gut wenn helden reichlich leben so tragen sie hohen mut sie sprach da ist nicht einer wenn ers gerne nähm ich wollt ihm willig bieten was jeglichem genehm ehe ihr von hinnen scheidet und die euch untertan da sprach der Markgraf wieder ihr tut mir liebe daran hei was man reicher Zeuge von ihrer Kammer trug da ward den edeln Recken gewand zuteil genug mit allem Fleiß gefüttert vom Hals bis auf die Sporen die ihm davon gefielen hatte Rüdiger sich erkoren Binnen zwölf Tagen kamen sie an den Rhein da konnte diese Märe nicht lang verborgen sein dem König und den Seinen ward es kundgetan es kämen fremde Gäste der Wirt zu fragen begann ob sie jemand kennte das sollte man ihm sagen man sah die Saumrosse schwere Lasten tragen wie reich die Helden waren ward daran erkannt Herberge schuf man ihnen in der weiten Stadt zu Hand als die Gäste waren in die Stadt gekommen ihres Aufzugs hatte man mit Neugier wahrgenommen sie wunderte von wann sie kämen an den Rhein der Wirt fragte Hagen wer die Herren möchten sein da sprach der Held von Tronje ich sah sie noch nicht wenn ich sie erschaue mag ich euch Bericht wohl geben von wann sie ritten in dies Land sie waren denn gar fremde so sind sie gleich mir bekannt herbergen hatten die Gäste nun empfahn der Bote hatte reiche Gewänder angetan mit seinen Heergesellen als sie zu hofe ritten sie trugen gute Kleider die waren zierlich geschnitten da sprach der schnelle Hagen so viel ich mag verstehen da ich seit langen Tagen den Herrn nicht hab ersehn so sind sie so zu schauen als wär es rüdiger aus der Heunenlande dieser Degen kühn und her wie sollte ich das glauben der König sprach's zur Hand daß der von Bechlaren käm in dieses Land kaum hatte König Gunther das Wort gesprochen gar so nahm der kühne Hagen den guten Rüdiger wahr er und seine Freunde liefen ihm entgegen da sprangen von den Rossen fünfhundert schnelle Degen wohl empfangen wurden die von Heunenland niemals trugen Boten wohl so herrlich gewand da rief von Tronje Hagen mit lauter Stimme Schall nun seien uns hoch willkommen diese Degen all der Vogt von Bechelaren mit seiner ganzen Schar man empfing mit Ehren die schnellen Heunen fürwahr des Königs nächste Freunde drängten sich heran da hub von Metzen Ortewein zu Rüdigern an wir haben lange Tage hier nicht mehr gesehen also liebe Gäste das muß ich wahrlich gestehen sie dankten des Empfanges den Recken allzumal mit dem Heergesinde gingen sie zum Saal wo sie den König fanden bei manchem kühnen Mann der stand empor vom Sitze das ward aus höfscher Zucht getan wie freundlich dem Boten er entgegenging und allen seinen Degen Gernot auch empfing den Gast mit hohen Ehren und die ihm untertan den guten Rüdger führte der König an der Hand heran er bracht ihn zu dem Sitze darauf er selber saß den Gästen ließ er schenken gerne tat man das von dem guten Mete und von dem besten Wein den man mochte finden in den Landen um den Rhein Geiselherr und Gere waren auch gekommen Dankwart und Volker die hatten bald vernommen von den werten Gästen sie waren wohlgemut sie empfingen vor dem König die Ritter edel und gut da sprach von Tronje Hagen zu Guntern seinem Herrn mit Dienst vergelten sollten stets eure Degen gern was uns der Markgraf zu Diebe hat getan des sollte Lohn empfangen der schönen Godlinde Mann da sprach der König Gunter ich lasse nicht das fragen wie beide sich gehaben das sollt ihr mir sagen Etzel und Frau Helke in der Heunen Land der Markgraf gab zur Antwort ich mach es gern bekannt da erhob er sich vom Sitze und die ihm untertan und sprach zu dem König laßt mich erlaub empfahn daß ich die Märe sage um die mich hat gesandt Etzel der König hierher in der Burgunden Land er sprach was man uns immer durch euch entboten hat erlaub ich euch zu sagen ohne der Freunde Rat die Märe lasst vernehmen mich und die Degen mein euch soll nach allen Ehren zu werben hier gestattet sein da sprach der Biedre Bote euch entbietet an den Rhein seine treuen Dienste der große König mein dazu den Freunden allen die euch zugetan auch wird euch diese Botschaft mit großer Treue getan euch läßt der edle König klagen seine Not sein Volk ist ohne Freude meine Frau die ist tot helke die Reiche meines Herrn Gemahl an der sind schöne Jungfrauen nun verwaist in großer Zahl Edler Fürsten Kinder die sie erzogen hat darum hat im Lande nun große Trauer statt sie haben leider niemand mehr der sie so treulich pflegt drum wenig auch daß selten des Königs Sorge sich legt nun lohn ihm Gott sprach Gunther daß er die Dienste sein so williglich entbietet mir und den Freunden mein ich hörte gern die Grüße die ihr mir kund getan auch wollen sie verdienen die mir treu und untertan da sprach von Burgunden der edle Gernot die Welt mag wohl beklagen der schönen Helke tot und manche höfsche Tugend die sie gewohnt zu pflegen das bestätigte Hagen und mancher andere Degen da sprach wieder Rüdiger der edle Bote her erlaubt ihr mir Herr König so sag ich euch noch mehr was mein lieber Herre euch hierher entbot er lebt in großem Kummer seit der Königin Helke tot man sagte meinem Herren Kriemheld sei ohne Mann da Siegfried gestorben und sprach man wahr daran und wollt ihr ihr's vergönnen so soll sie Krone tragen vor König Etzels Recken das gebot mein Herr ihr zu sagen da sprach König Gunther mit wohlgezogenem Mut sie hört meinen Willen wenn sie es gerne tut das will ich euch berichten von heut in dreien Tagen wenn sie es nicht weigert wie sollt ich's etzeln versagen man ließ gemach bescheiden den Gästen all zu Hand sie fanden solche Pflege daß Rüdiger gestand er habe gute Freunde in König Gunthers Lehn gern dient ihm Hagen ihm war einst gleiches geschehn so verweilte Rüdiger bis an den dritten Tag der Fürst berief die Räte wie er weislich pflag und fragte seine Freunde ob es sie gut getan deuchte das Kriemhild Herrn Etzeln nähme zum Mann da rieten sie es alle nur Hagen stand's nicht an er sprach zu König Gunther diesem kühnen Mann habt ihr kluge Sinne so seid wohl auf der Hut wenn sie auch folgen wollte daß ihr doch nimmer es tut warum sprach da Gunther ließ ich es nicht ergehen was künftig noch der Königin Liebes mag geschehn will ich ihr gerne gönnen sie ist die Schwester mein wir müssen selbst drum werben sollt es ihr zur Ehre sein da sprach aber Hagen das sprecht ihr unbedacht wenn ihr Etzeln kenntet wie ich und seine Macht und ließt ihr sie ihn minnen wie ich euch höre sagen das müßtet ihr vor allen mit großem Rechte beklagen warum sprach da Gunther leicht vermeid ich das ihm je so nah zu kommen daß ich durch seinen Hass Leid zu befahren hätte würd er auch ihr Mann da sprach wieder Hagen mich dünkt es nimmer wohlgetan da lud man Gernoten und Geiselherrn heran ob die Herren beide deuchte wohlgetan wenn Frau Kriemhild nähme den mächt'gen König her noch wieder riet es Hagen und auch anders niemand mehr da sprach von Burgunden Geiselherr der Degen nun mögt ihr Freund Hagen noch der Treue pflegen entschädigt sie des Leides das ihr ihr habt getan was ihr noch mag gelingen das sät ihr billig neidlos an wohl habt ihr meiner Schwester gefügt so großes Leid sprach da wieder Geiselherr der Degen allbereit ihr hättets wohl verschuldet wäre sie euch Gram noch niemand einer Frauen so viel der Freuden benahm daß ich das wohl erkenne das sei euch frei bekannt und soll sie etzeln nehmen und kommt sie in sein Land wie sie es fügen möge viel Leid tut sie uns an wohl kommt in ihre Dienste da mancher weidliche Mann da wieder sprach zu Hagen der kühne Gernot es mag dabei verbleiben bis an beider Tod daß wir niemals kommen in König Etzels Land laßt uns ihr Treue leisten zu Ehren wird uns das gewand da sprach Hagen wieder das lass ich mir niemand sagen und soll die edle Krimhild Helkens Krone tragen viel Leid wird sie uns schaffen wo sie's nur fügen kann ihr sollt es bleiben lassen das ständ euch Recken besser an im Zorn sprach da Geiselher der schönen Ute Kind wir sollen doch nicht alle meineidig sein gesinnt was ihr geschieht zu Ehren lasst uns froh drum sein was ihr auch redet Hagen ich dien ihr nach der Treue mein als das Hagen hörte da trübte sich sein Mut Geiselher und Gernot die stolzen Rittergut und Gunther der Reiche vereinten endlich sich wenn es Krimhild wünsche sie wolltens dulden williglich da sprach der Markgraf Gere so geh ich ihr zu sagen daß sie den König Etzel sich lasse wohl behagen dem ist so mancher Recke mit Furchten untertan er mag ihr wohl vergüten was sie je leides gewann hin ging der schnelle Degen wo er Krimhilden sah sie empfing ihn gütlich wiebalde sprach er da ihr mögt mich gern begrüßen und geben Botenbrot es will das Glück euch scheiden nun von all eurer not es hat um eure minne frau hierher gesandt der allerbesten einer der je ein Königsland gewann mit vollen Ehren und Krone durfte tragen es werben edle Ritter das läßt euch euer Bruder sagen da sprach die Jammerreiche verbiete doch euch Gott und allen meinen Freunden daß sie keinen Spott mit mir Armen treiben was sollte ich einem Mann der je Herzensliebe von gutem Weibe gewann sie widersprach es heftig da traten zu ihr her gernot ihr Bruder und der junge Geiselher sie baten sie in minne zu trösten ihren Mut und nehme sie den König es gerat ihr wahrlich gut bereden mochte niemand doch die Königin noch einen Mann zu minnen auf Erden für der hin da baten sie die Degen so laßt es nur geschehen wenn ihr denn nicht anders wollt daß euch der Bote möge sehen das will ich nicht versagen sprach die Frau her ich empfange gerne den guten Rüdiger ob seiner höfischen Sitte wer er nicht hergesandt jedem andern Boten dem blieb ich immer unbekannt sie sprach so schickt den Degen morgen früh heran zu meiner Kemenate ich bescheid ihn dann wesse ich mich beraten will ich ihm selber sagen so war ihr jetzt erneuert das große Weinen und Klagen da wünschte sich auch anders nichts der edle Rüdiger als daß er schauen dürfte die Königin her er wußte sich so weise könnte es irgend sein so müßt er sie bereden diesen Recken zu freien früh des andern Morgens nach dem Messgesang kamen die edeln Boten da hub sich großer Drang die mit Rüdigeren zu Hofe sollten gehen die sah man wohl bekleidet manchen Degen ausersehen Kriemhilde die Arme in traurigem Mut harrte sie auf Rüdiger den edeln Boten gut er fand sie in dem Kleide das sie für täglich trug dabei hat ihr Gesinde reicher Kleider genug sie ging ihm entgegen zu der Türe hin und empfing Etzels Recken mit gütlichem Sinn nur selb zwölfter trat er herein zu der Frauen man bot ihm große Ehre wer möcht auch bessre Boten schauen man hieß den Herren sitzen und die in seinem Lehn die beiden Markgrafen sah man vor ihr stehen Eckewart und Gäre die edeln Ritter gut um der Hausfrau willen sahen sie niemand wohlgemut sie sahen vor ihr sitzen manche schöne Maid da hatte Frau Kriemhild Jammer nur und Leid ihr Kleid war vor den Brüsten von heißen Tränen nass das sah der edle Markgraf der nicht länger vor ihr saß er sprach in großen Züchten viel edles Königskind mir und den Gefährten die mit mir kommen sind sollt ihr Frau erlauben daß wir vor euch stehen und melden weshalb unsere Reise sei geschehn ich will euch gern erlauben sprach die Königin was ihr wollt zu reden also steht mein Sinn daß ich es gerne höre ihr seid ein Bote gut da merkten wohl die andern ihren abgeneigten Mut da sprach von Bechelaren der Markgraf Rüdiger euch läßt entbieten herrin etzel der König her große lieb und treue hierher in dieses Land er hat um eure minne viel gute Recken gesandt er entbeut euch freundlich Liebe sonder Leid er sei steter Freundschaft nun euch hinfort bereit wie Helken einst der Königin die ihm am Herzen lag ihr sollt die Krone tragen deren sie vor Zeiten pflag da sprach zu ihm die Königin Markgraf Rüdiger wenn meines Herze Leides jemand kundig wär der würde mir nicht raten zu einem zweiten Mann ich verlor der besten einen die je ein Weib noch gewann was tröstet mehr im Leide sprach der kühne Mann als freundliche Liebe wer die gewähren kann und hat sich den erkoren der ihm zu Herzen kommt der erfährt wohl daß im Leide nichts so sehr als Liebe frommt und geruht ihr zu minnen den edeln Herren mein zwölf reicher Kronen sollt ihr gewaltig sein dazu von dreißig Fürsten gibt euch mein Herr das Land die alle hat bezwungen seine viel gewaltige Hand ihr sollt auch Herrin werden über manchen werten Mann die meiner Frauen Helke waren untertan und viel der schönen Meide einst ihrem Dienst gesellt von hoher Fürsten Stamme sprach der hochbeherzte Held dazu gibt euch der König gebot er euch zu sagen wenn ihr geruht die Krone bei meinem Herrn zu tragen gewalt die allerhöchste die Helke je gewann alle Mannen Etzels werden euch da untertan wie möchte jemals wieder sprach die Königin eines Helden Weib zu werden gelüsten meinem Sinn mir hat der Tod an einem so bitteres Leid getan daß ich's bis an mein Ende nimmer mehr verschmerzen kann die Heunen sprachen wieder vielreiche Königin das Leben geht bei Etzeln so herrlich euch dahin daß ihr in Wonnen schwebet weigert ihr es nicht mancher ziere Degen steht in des reichen Königs Pflicht Helkens Jungfrauen und eure Mägdelein sollten die beisammen je ein Gesinde sein dabei möchten Recken Wohlwerden Wohlgemut laßt es euch raten fraue es bekommt euch wahrlich gut sie sprach mit edler Sitte nun laßt die Rede sein bis morgen in der frühe dann tretet zu mir ein daß ich auf die Werbung euch gebe den Bescheid da mußten Folge leisten die kühnen Degen allbereit als zu den Herbergen sie kamen allzumal nach Geiselherrn zu senden die edle Frau befahl und nach ihrer Mutter den beiden sagte sie ihr geziemen nur zu weinen und alles andere nie da sprach ihr Bruder Geiselherr mir ahnt Schwester mein und gerne mag ich's glauben dein Leid und deine Pein wird König Etzel wenden und nimmst du ihn zum Mann was jemand anders rate so dünkt es mich wohlgetan er mag dir's wohl ersetzen sprach wieder Geiselherr vom Rotten bis zum Reine von der Elbe bis ans Meer weiß man keinen König gewaltiger als ihn du magst dich höchlich freuen heischt er dich zur Königin sie sprach lieber Bruder wie rätst du mir dazu weinen und klagen das käme mir eher zu wie sollt ich vor den Recken da zu Hofe gehen hat ich jemals Schönheit um die ist's lange geschehn da redete Frau Ute der lieben Tochter zu was deine Brüder raten liebes Kind das tu folge deinen Freunden so mag dir's wohl ergehen hab ich dich doch so lange in großem Jammer gesehen da bat sie das vom Himmel ihr würde Rat gesandt denn hätte sie zu geben Gold, Silber und Gewand wie einst da er noch lebte ihr Mann der Degenherr sie erlebe doch nicht wieder so frohe Stunden nachher sie dachte in ihrem Sinne und sollt ich meinen Leib einem Heiden geben ich bin ein Christenweib des müßt ich billig Schelte von aller Welt empfahn gäb er mir alle Reiche es bliebe doch ungetan da ließ sie es bewenden die Nacht bis an den Tag die Frau in ihrem Bette voll Gedanken lag ihre lichten Augen trockneten ihr nicht bis sie hin zur Mette wieder ging beim Morgenlicht nun waren auch die Könige zur Messezeit gekommen sie hatten ihre Schwester an die Hand genommen und rieten ihr zum Minnen den von Heunenland niemand doch die Frau ein wenig fröhlicher fand da ließ man zu ihr bringen die Etzel hingesandt die nun mit Urlaub wollten räumen wie es geraten möge mit Nein oder Ja da kam zu Hofe Rüdiger die Gefährten mahnten ihn da recht zu erforschen des edlen Fürsten Mut und zeitig das zu leisten das dauchte jeden gut ihre Wege wären ferne wieder in ihr Land man brachte Rüdigeren hin wo er Kriemhilden fand da bat alsbald der Recke die edle Königin mit minniglichen Worten zu künden ihren Sinn was sie entbieten wolle in König Etzels Land der Held mit seinem Werben bei ihr nun Weigerung fand sie wolle nimmer wieder minnen einen Mann da wieder sprach der Markgraf das wär nicht recht getan was wolltet ihr verderben so minniglichen Leib ihr werdet noch mit Ehren eines werten Recken Weib nichts half es was sie boten bis das Rüdiger insgeheim gesprochen mit der Königin her erhoff ihr zu vergüten all ihr Ungemach da ließ zuletzt ein wenig ihre hohe Trauer nach er sprach zu der Königin laßt euer Weinen sein hättet ihr bei den Heunen niemand als mich allein meine getreuen Freunde und die mir untertan er sollt es schwer entgelten hätt euch jemand leid getan davon ward erleichtert der Frauen wohl der Mut sie sprach so schwört mir Rüdiger was mir jemand tut ihr wollt der Erste werden der rächen will mein Leid da sprach zu ihr der Markgraf dazu bin ich Frau bereit mit allen seinen Mannen schwur ihr da Rüdiger ihr immer treu zu dienen und daß die Reckenher ihr nichts versagen wollten in König Etzels Land was ihre Ehre heische das gelobt ihr Rüdigers Hand da gedachte die Getreue wenn ich gewinnen kann so viel steter Freunde so seh ich's wenig an was auch die Leute reden in meines Jammers Not vielleicht wird noch gerochen meines lieben Mannes tot sie gedachte da Herr Etzel der Recken hat so viel denen ich gebiete so tu ich was ich will er hat auch solche Schätze daß ich verschenken kann mich hat der Leidehagen meines Gutes ohne getan sie sprach zu Rüdigeren hätt ich nicht vernommen daß er ein Heide wäre so wollte ich gerne kommen wohin er geböte und nähm ihn zum Mann da sprach der Markgraf wieder steht darum Herrin nicht an er ist nicht gar ein Heide des dürft ihr sicher sein er ist getauft gewesen der liebe Herre mein wenn er auch zu den Heiden wieder übertrat wollt ihr ihn Herrin minnen so wird da wieder noch Rat ihm dienen so viel Recken in der Christenheit daß euch bei dem König nie widerfährt ein Leid ihr mögt auch leicht erlangen daß der König gut zu Gott wieder wendet so die Seele wie den Mut da sprachen ihre Brüder verheißt es Schwester mein und all euren Kummer lasst in Zukunft sein des baten sie so lange bis sie mit Trauer drein vor den Helden willigte den König Etzel zu freien sie sprach ich muß euch folgen ich arme Königin ich fahre zu den Heunen wann es geschehe hin wenn ich Freunde finde die mich führen in sein Land darauf bot vor den Helden die schöne Krimhild die Hand der Markgraf sprach zwei Recken stehen in eurem Lehn dazu hab ich noch manchen so kann es wohl geschehen daß wir euch mit Ehren bringen über Rhein ich lass euch nun nicht länger hier bei den Burgunden sein fünfhundert Mannen hab ich und der Freunde mein die sollen euch zu Diensten hier und bei Etzeln sein was ihr auch gebietet ich selber steh euch bei und will mich's nimmer schämen mahnt ihr mich künftig meiner Treu eure Pferde Decken haltet euch bereit was Rüdiger geraten hat wird euch nimmer leid und sagt es euren Mägdelein die ihr euch gesellt uns begegnet unterweges mancher auserwählte Held sie hatten noch Geschmeide daß sie zu Siegfrieds Zeit beim Reiten getragen daß sie mit mancher Maid mit Ehren reisen mochte so sie wollt hin dann hei was man guter Sättel den schönen Frauen gewann hatten sie schon immer getragen reich gewand so wurde des zur Reise die Fülle nun zur Hand weil ihnen von dem König so viel gepriesen ward sie schlossen auf die Kisten so lang versperrt und gespart sie waren sehr geschäftig wohl fünfte halben Tag und nahmen aus dem Einschlag so viel darinne lag ihre Kammer zu erschließen hupte Kriemhild an sie alle reich zu machen die Rüdigern untertan sie hatte noch des Goldes von Nibelungenland das sollte bei den Heunen verteilen ihre Hand sechshundert Mäule mochten es nicht von Dannen tragen die Märe hörte Hagen davon Kriemhilden sagen er sprach mir wird Kriemhild doch nimmer wieder hold so muß auch hier verbleiben Siegfriedens Gold wie ließ ich meinen Feinden wohl so großes Gut ich weiß gar wohl was Kriemhild noch mit diesem Schatze tut brächte sie ihn von hinnen ich glaube sicherlich sie wird ihn nur verteilen zu werben wieder mich sie hat auch nicht die Rosse um ihn hinweg zu tragen behalten will ihn Hagen das soll man Kriemhilden sagen als sie vernahm die Märe das schuf ihr grimme Pein es ward auch den Königen gemeldet allendrein sie gedachten es zu wenden als das nicht geschah Rüdiger der Edle sprach mit frohem Mute da reiche Königstochter was klagt ihr um das Gold euch ist König Etzel so zugetan und hold er sehen euch seine Augen er gibt euch solchen Hort dass ihr ihn nie verschwendet das verbirgt euch mein Wort da sprach zu ihm die Königin viel edler Rüdiger nie gewann der Schätze eine Königstochter mehr als die deren Hagen mich ohne hat getan da kam ihr Bruder Gernot zu ihrer Kammer heran mit des Königs Macht den Schlüssel stieß er in die Tür Kriemhildens Schätze reichte man herfür an dreißigtausend Marken oder wohl noch mehr daß es die Gäste nähmen das freute Gunther sich sehr da sprach von Bechelaren der gute Lindemann und gehörten all die Schätze noch Kriemhilden an die man jemals brachte von Nibelungenland nicht berühren solltes mein noch der Königin Hand heißt es aufbewahren da ich's nicht haben will ich bracht aus unserm Lande des meinen her so viel wir mögens unterwegs entraten wohl mit Fug wir haben zu der Reise genug und über genug zwölf Schreine hatten noch ihre Mägdelein des allerbesten Goldes das irgend mochte sein bewahrt aus alten Zeiten das nun verladen ward und viel der Frauen zierde die sie brauchten auf der Fahrt die Macht des grimmen Hagen bedeuchte sie zu stark des Opfergoldes hatte sie wohl noch tausend Mark das gab sie für die Seele von ihrem lieben Mann das deuchte Rüdigeren mit großen Treuen getan da sprach die arme Königin wo sind die Freunde mein die da mir zu Liebe im Elend wollen sein und mit mir reiten sollen in König Etzels Land die nehmen meines Goldes und kaufen Roß und Gewand alsbald gab ihr Antwort der Markgraf Eckewart seit ich als Ingesinde euch zugewiesen ward hab ich euch stets getreulich gedient sprach der Degen und will bis an mein Ende desgleichen immer bei euch pflegen ich führ auch mit der meinen fünfhundert Mann die biete ich euch zu Dienste mit rechten Treuen an wir bleiben ungeschieden es tu es denn der Tod der Rede dankte ihm Kriemhild da er's so wohl ihr erbot da brachte man die Rosse sie wollten aus dem Land wohl huben an zu weinen die Freunde all zur Hand Ute die Reiche und manche schöne Maid bezeigten wie sie trugen um Kriemhilden Herzeleid hundert schöner Mägdelein führte sie aus dem Land die wurden wohl gekleidet jede nach ihrem Stand aus lichten Augen fielen die Tränen ihnen nieder manche Freude erlebten sie auch bei König Etzel wieder da kam der junge Geiselherr und König Gernot mit ihrem Hergesinde wie es die Zucht gebot die liebe Schwester wollten sie begleiten durch das Land sie hatten im Gefolge wohl tausend Degen auserkannt da kam der schnelle Gere und auch Ortewein Romold der Küchenmeister der ließ sie nicht allein sie schufen Nachtlager der Frauen auf den Wegen als Marschall sollte Volker ihre Herberge pflegen bei Abschiedsküssen hatte man Weinen viel vernommen ehe sie zu Felde waren von der Burg gekommen ungebeten gaben viele geleit ihr durch das Land vor der Stadt schon hatte sich König Gunther gewand ehe sie vom Rheine fuhren hatten sie vorgesandt ihre schnellen Boten in der Heunenland dem König zu melden daß ihm Rüdiger zum Gemahl geworben die edle Königin her die Boten fuhren schnelle eil war ihnen Not um die große Ehre und das reiche Botenbrot als sie mit ihren Mähren waren heimgekommen da hatte König Etzel so Liebes selten vernommen der frohen Kunde willen ließ der König geben den Boten solche Gaben daß sie wohl mochten Leben immer da in Freuden hernach bis an den Tod mit Wonne war verschwunden des Königs Kummer und Not auf represents Dedom des Königs huld des Königs des Königs die